PS4 haben noch viele können den Account übernehmen. Ja, da haben sie nochmal Glück gehabt. Ja, aber dann haben sie zu viel rumgemoddet, Spielstand übergenommen und das haben sie gemerkt. Und seitdem dürfen kein Spielstand mehr übernehmen von der PS3. Ich bin auch gefickt, weil ich habe mir auf der PS3 die auf dem gleichen Level wie jetzt noch. Und habe auch viele Sachen gemacht, also ja. Ja, Cheaten lohnt sich nicht, Modden lohnt sich nicht. Das haben sie bewiesen. Eben, wegen diesen Cheater und Modders haben all die, die nicht gecheatet und gemoddet haben, den Arsch fix, seit sie jetzt eine PS4 haben. Ja, sie können halt nicht jeden einzelnen überprüfen bis Millionen Spieler. Bei Millionen Spieler kannst du nicht jeden einzelnen versuchen überprüfen, das dauert zu lang. Ach ja. Ja, egal. Sollen sie das Team herstellen und bezahlen, wo das macht? Dann wird ja Geld verdient mit den Monatsabos, weil es ein Online-Spiel ist. Hä? Monatsabo? Ja, GTA PS Plus. Verdient nicht. Ja, nein, GTA verdient halt einfach nicht. Jedes Game, wo online ist und wo PS Plus benötigt, GTA zahlt denen. Abo, wo PS Plus bekommt, Sony kriegt einen fetten Anteil, klar. Aber all die anderen kleinen Anbieter, wo das Game online haben, nur online, kriegen einen minimalen Anteil davon. Weil, ja. Sonst wäre das Game nicht nur online, sondern sie hätten einen eigenen Server. Und dann, die, die einen eigenen Server haben, die kriegen wahrscheinlich gar keinen Rappen. Das, ja. Weil die machen es ja gutwillig. Warum spielt er auf PC? Heißt so wie hier. Okay, gut, dann lade ich dich gleich ein. Warte, sobald wir in der Stadt sind, können wir mal zusammen spielen. Klar, Shift, wir können zusammen spielen. Nur jetzt muss ich kurz Samti helfen und danach noch Schön, ich jemanden. bin kurz davor, GTA zu installieren und wieder neu installieren. Ja, nein, sonst tun einfach mal schnell neu starten, weißt. Voll, deinstallieren würde nicht Nein, nein. Robin, das ist Aber- nicht egal, wenn du auf PC spielst. Es könnte sein, dass von deinem PC zu mir ein Virus kommt. Das Problem habe ich mit Murat auch. Ja, Weißt nein, du, wirklich, ich dann meine? hängt's nur, ja, dann musst du kurz neu starten und dann sollte das eigentlich wieder gut sein. Und falls vielleicht direkt beim Remo beitreten, das könnte vielleicht noch helfen. Ja, oder einfach dort, weißt du, unten dran kannst ja, steht ja Viereckli drücken für online, oder? Dann ladet es gerade den Online-Modus, kannst du das mal probieren. Ah, das würde ich sowieso, weil sonst hat er die Videosequenzen vom Normalen. Ja, voll. Aber er hat ja den Online-Charakter schon hergestellt und wird eben online kommen, Voll, oder? Voll. Ich mach nur Spaß. Ich mach nur Spaß. Ja. Sag ich, Murat hat auch immer. Konnte nicht gesendet werden. Ah, du Okay. bist auch da am Zuschauen. Ich kann nicht mal online drauf gehen. Nichts. Darf Ah, Ich Mann. habe zwar eben auch seit vor einer Stunde geschaltet, warum? Die haben wirklich viel zu viel gequatscht. Na, schon. Weil ich kann nichts machen. Ich habe keine Ahnung. Ich habe das einmal abgeschaltet. Ich tu mal den PS neu starten. Okay. L, P. So, bis. Grüß Gott. Okay. Fuchs, tschüss, bis später. Danke fürs Reingucken. Rob Talks. Ah, Robotox. Okay. Ich habe mal Domo arigato, Mr. Roboto. Scheiße, das ist ja noch schlimmer als das Pantorelle. Ja. Also ganz Jetzt ehrlich, ich wäre schon lange rausgequittet. Für so einen Scheissdreck kann ich keinen helfen. Ah doch, ich wäre voll dabei. Hey. Ich finde Nee. das geil. Jetzt geht's wieder. Doch. Nee. Ey, ich warte schon lange drauf, dass viele so Rennen da sind wie das. Weißt du, so eine kleine Map einfach durchfahren. Es Weißt du, gibt so viele, Bro. Es gibt ganz, ganz viele. Ich lade mir nur kein einziges davon ab. Ja, aber ich meine, mit jeglichen Autos, sogar ein Wechselrennen wäre arschgeil. Rob Talks. Ja, gibt's LP. alles. Das wäre das hier. Klappt nicht. Konnte nicht gesendet werden. Ich weiß nicht, was da jetzt gerade los ist. Ich probiere es nachher nochmal. Ist egal, ich kann dich ja dann zu Hause adden. Oder so, stimmt. Sind wieder da. Ue. Nicht grad so. Welcome. Ah, übrigens, meine lieben Zuschauer, herzlich willkommen bei einem weiteren Stream von GTA Online mit mir, im Green Jay, mit dabei der KP Smoker, der Murat und der Dragus und dann haben wir noch den Rauli Krauli und der Druid. Genau, so heißt er. Und ja, die sind jetzt halt einfach gerade auf stumm gestellt, weil höhere Stimmen und so laut und ne. Geil. Oh, böse gemobbt. Das egal, liegt vielleicht daran, dass der Account nicht aktualisiert ist. Oh, sein, so ja. Böse gemobbt, diese. Oh, wir sind auf zwei Zuschauer. Ja, herzlich willkommen. Einer kommentiert den Kommentar von kommentierenden Kommentieren, die kommentierenden Kommentare kommentieren. Und Japse. Okay, meiner Axt. Ist das Solo? Och du meine Fresse. Lade, lade. Die haarsträubenden Fälle des Philipp Maloney. 1 Minute 45 mit der Axt. Alter, die sind ja 54. Joseph! Tschüss. Ah ja, du bist ja auch noch drin. Entschuldigung, ja voll, der Joseph ist auch noch da. Ah, ja. Ich schwöre, Alter, die redet wie ein Wasserfall. Ja, der Joseph redet auch nicht. Der hat, glaube ich, nicht mal sein Mikro eingesteckt. Okay, aber darum habe ich ihn ja auch nicht Aber weißt du, er redet halt eben nicht, weil er hat eine höhere Stimme. Und das sagt er mir jedes Mal wieder. Nein, ich rede nicht, dir gehen höhere Stimmen auf den Sack. Gut, okay, ich akzeptiere das. Ich sage ihm zwar jedes Mal, er darf, weil er so nett ist und das jedes Mal wirklich so durchzieht. Er darf, aber er will nicht. Ist voll okay. Das nehme ich so an. Absolut. Nein, er ist cool, dass. Voll. Ah, jetzt spielst du wieder, jetzt zuerst so. Die andere Mal wieder. Allah'ım ya Rabbim Mann. Jetzt schnell. Heute Morgen ist alles noch gut gegangen und jetzt auf einmal macht der Faxe, was ist das Scheiß? Ja, jetzt ist der Faxer da, jetzt werden Faxen gemacht. Ich will einen Fax von Ja. So. Nein, geile Web, die wir da machen, muss ich sagen. Aber eben, wie du ja gesagt hast. Ja, Mann, ich verstehe dich schon, ich verstehe dich schon. Ja. Voila, run. Der spammt fast mit null Leben. Eben Ach drum. so, Einfach geiler Typ, das ist es. Einfach geiler Ja, das Typ. ist Aber eigentlich eben, nur you know, wenn du 100 Mal willst probieren, mitreden, ja. dann darfst du schon, gell? Das ist gar kein Das Problem. ist doch ganz Wirklich, ehrlich, auch ich wenn du hoffe, eine alle, höhere die Stimme hast, ist voll okay. Bei dir ist das voll easy. Es gibt geile Typen und es gibt einfach Penner. Also, you know, du darfst. Die anderen beiden werden halt immer wieder stumm gestellt, die Penner. Wir haben wirklich vorher viel geredet. Ja, Mann. Eben, es ist hure geil, die Map. Ich wär voll dabei. Scheiße. Ich hab Aber wieder der Green bekommen. Jay nicht. Der wär nicht voll dabei. Nein. Egal, so. Nein, falsche Seite. Du Drecks. Und Murat, wie sieht's bei dir aus? Beschissen. Beschissen? Ist am Laden oder was? Wenn ich es mir die falsche Seite bin, oder und? Nein, keine bekommen. Wie mies. Scheiße. Ich habe das jetzt so gemacht, dass ich versuche, direkt bei dir in der Sitzung rein zu jumpen. Okay. Ohne dass es den Story-Modus versucht aufzuladen. Ja, voll. Finde ich hure bescheuert. Wieso macht Story-Modus Spaß? Regt Ja mich grad gut, so weißt du, hure du kannst ja eben dort mit Viereckli, während es am Laden ist, umstellen. Bin ich die ganze Zeit am Drücken gewesen. Hat nicht funktioniert. The fuck. Dafür man kann nur hoffen, dass er wegkommt. Ach so, Du gehst immer ein bisschen dafür raus. kann man Der nicht Opfer. wirklich ausnutzen. Dafür kann man nicht nur hoffen, dass der wegkommt. Ach so ist das. Einfach 100 Mal probieren, bis es kommt. Du kommst auch langsam Hab dort einen rein. bekommen. Nice. Immerhin mal einen. Ja, danke für die Infos, ne? Hab kein Headset. Shift ist doch nicht schlimm, wenn du kein Headset hast. Alles gut. Die Party ist eh voll. Ich habe alle bis auf meine Refred-Freunde eh gemutet. Same. Der Fleck am Boden oder die Stange? Und sogar die sind zu viel, weil ich weiß nicht, ob die alles mitbekommt, was ich sag, wenn die auch labern. Mach einen Kreisel. Genau wie Mach Stream. mal einen ganzen Kreisel. Mal schauen, wie lange das Ja gut, weißt du, die meisten von deinen Zuschauern werden eh nur auf deine Stimme hören, Brudi. Ja, Mann, er wollte den Platz hauen. Ich stehe schon zurück auf Jörg Privat. Privat. Karma, Karma. Alles gut, ist doch gut. Luca Schmucker. So, jetzt brauchst du noch 4. Nach dem 4 muss ich ihm helfen, muss ich mir merken. Nevio für ihm helfen hier. Ich hab Schwanzjuwel was. Das ist 2 von 6. Okay, alles gut, noch 4 Stück. Ich richtig kapiert. So, du bist zurück, oder? Ja, in der Stadt. Weiter geht's. Verfolgung, Neutral, Schweinchen. Jawohl, Hey. alle Schweizer hier. Alle Schweizer. Ja, Sali, oder? Küchenkästli, Käseküchli, ja. Beste, Brudi, beste. Entschuldigung, das Wichtigste habe ich vergessen, Schoki. Okay. Ja, wie gesagt, ich muss auch noch. Ich will unbedingt eigentlich seine Doppelklinge hochziehen und seine Axt und Hammer auch, alles mal so zum Testen, aber eben. Hey, Green Jay. Ich hab so keinen Bock. Was? Ich mag nicht gerne, mein Bauch ist voller Schoki. Das ist richtig den Fuß unten, das ist so Was ist beschissen. nach Schoki für Zeit? Schoki. Ja, Bongtime, oder? Ja. Der Jagus hat mir jetzt gerade schon aus dem Maul genommen, die Antwort, aber voll, recht hat er. Absolut. Ja, dann hebt das Maul und hebt das volles Maul. Keine Ahnung. Was Ja, ist eh. los? Ich heb jetzt das lange Ding an mein Maul und dann saug ich dran. Rudi, do it. Mach's. Immer. Du würdest so sagen, das klingt sehr komisch. Sehr, sehr komisch, Brudi. So, 3, Was? 2, 1, ready? Jetzt immer. Oh ja, Mann, immer doch. Ja, das meinte Murat auch. Mit Pistolen läuft am besten. Aber ich persönlich. Ich mag Kommentiert das Kommentar von Kommentierende, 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 Kommentare kommentieren. Entmute mich bitte. Aber nice. Wir den entmuten und heißt nicht so. Okay. Muss jetzt schauen, wie lieb ich ihm das sag. Okay. Er ist noch stumm und... So, Rauli! Also, du elender hure kleiner Schwanzlutscher, immer am Schnäbi katschen. Jetzt Gopferdammi sieh ich noch einmal. Jetzt bist du einfach mal ruhig, hure Gopferdammi. Ich habe noch zugeschaut. Nein, du bist ein Noob gsi. Druid! Ey, du bist voll gut gsi. Ich bin stolz auf dich, Mann. Du hast das hart durchgezogen, Alter. Geiles Siech, Alter. Richtig nice gsi, Mann. Gut, jetzt stelle ich dich wieder auf Sturm, kleine Fotze. So. Kein BMX, einfach Autos. Oh, jetzt aber 7. Ah, okay, nein, ich Blaues lasse. Shit, da. 7%. Hör ich noch Ja, saftig wie dies Arschloch, blaue, weil- blaue. Ja, ich hab kapiert, bist du mehr schuld. Nie etwas gesagt, wenn ich gerade weg. Ah, das ist so wie Z Nation. Wir sind nicht dort gewesen, Oh mein Gott, wo stirbst du schon? Niemals. Wir waren niemals am Grand Canyon. Das kommt Hawaii. Hey, wenn wir face Ich to hab face so geil starten. gefunden, ich hab die Folge noch gesehen, wo irgendwelche Leute sagen, hey Scheiße, das Massenmord an Zombies. Ja, das hab ich so vertatscht! Dings, Jay. Ja, voll, Alter, ich kann nicht mehr können, Mann. Ah, so geil. Ja, wir sind nie am Grand Canyon gewesen. If we have Green Jay face to face, das achte. Hä, was? Was? Face to face, das achte, wir sind das achte in der Party, wo GTA spielen. Ja, aber es sind nicht alle im GTA. Also, Wo sechs spielen GTA. Was siehst du? Soll face to face starten? Ja, wir sind jetzt halt einfach mal zu vierte, aber ja, kannst. Ey, Ja, das ist Ich versuche immer noch. Ich versuche es immer noch. Wallride dort. Mit der Nein, ich habe den Wallride nicht mehr. Oh, Aber ich was? kann gerne Nein. ein paar. Wieso hast du das Nein, jetzt haben wir gelöscht? doch Das ist so lustig gewesen, hey. Ja, es Ja, gibt aber ich wollte bessere. Ich markiere noch ein paar. Ja, face to face. Ja, Mit gibt einem kleinen bessere. Wallride. Hey, war Ja, ne? ich markiere noch ein paar extra für dich. Ich habe auch markiert. Ich muss das sicher unbedingt. Ja, da fährst du halt einfach immer hin und her und nachher hast du noch andere, die gegen die dagegen fährst und so. Dann bekommst du immer ein neues Auto. Aber dort kann man auch gut üben und so. Ich hoffe, Murat schafft es noch online, das wäre geil. Standard, Runde Au. 1. Sie müssen dann noch übersetzen, Herr, Weißt du, das, was mir an der PSA nervt, ist, dass man die Spiele nicht überprüfen kann auf Fehler. Herr Schmuck. Ja. Komm, Ja, weil ab und zu sind ja manche Updates fehlerhaft. So wie auch das Systemupdate. Man muss es nicht immer sofort machen. Du. In London Klatsch geht immer rein. Schmoker, kommst du? Keine Sorge, ich Rein. Immer noch nicht geladen, Brudi. Fernkampf. Nein, ich habe jetzt wieder beendet und starte das wieder neu. What Mal the warte ich fuck eine ist Minute dort zwei los? Ja, eben, ich frage mich auch, heute am, Schild und Schwert, I don't know. Ich weiß nicht, heute ich am hab Morgen keine Ahnung. jetzt gar So keine schnell Taxe brauchen gemacht, wir nicht. nichts. Voll. Hey Mike, was geht? Hoffe, alles Also, gut bei starten. dir. Danke fürs Reingucken. Hab zwei bekommen, sehr schön. Das heißt, noch zwei fehlen. Ja, eben bei ihm, er ist immer wieder am Laden, weißt. Es hängt Ja, okay, soll ich irgendwie. Update machen oder wie? Nein, weißt du, GTA hängt einfach dort im Ladebildschirm. Simon, Kennst du? kannst Ja, du mir nein. jetzt helfen? Oh, Simon, klar, du bist Nummer zwei. Also sozusagen, Jay jetzt muss kommt sagen, Nivio starte, ja, und nein. nachher bist du dran. Ja, starte. Samti braucht noch zwei Clown-Juwelen und dann braucht ein User namens Nevio F irgendwas braucht zwei oder drei Es gibt ein paar neutrale geile Schatzjuwelen. Face-to-Faces, aber es gibt Und ich auch weiß nicht, was du brauchst. Ey, aber wer ich helf dir nachher vergewaltigt das ist scheiß Headset, Mann. Das bin ich Ja, gewesen. ich weiß. Das wäre sehr Hör auf, lass dein Headset in Ruhe. Ja. Ja, sehr wahrscheinlich Der Murat. sowieso nur am Anfang jeder sein Auto und nachher haben wir alle das gleiche. Simon ist Nevio. Ach so, ja dann Das alles ist klar, das ich komme dir Auto helfen, noch, hab dich nicht vergessen, du bist das Nächste dran. Oh nein, ich hab Patrouille, abbrechen, abbrechen, abbrechen. Ich hoffe, es wird abgebrochen. Ich finde immer noch so 6 Uhr, geil, dass was ich man einfach ein markiert. Bild von mir auf dem T-Shirt habe. Von dir selber. Ja, was von ein mir Profil. selber, Die Fresse höchstpersönlicher auf dem Green Jay, Das ja hat Mann. drauf Platz gehabt, Bro. Das kannst du machen, aber das finde ich Profil irgendwie ist nice. mir Ganz sexy. Nein, ehrlich. das kannst du nicht machen. Du musst halt einfach Glück haben und dich selber finden. Okay, ich sehe den Screen noch nicht. Warten. Ja gut, weißt du, jetzt siehst du eh nur ein Auto. Ist egal, ich muss liken. Nachher, irgendwann, du, was, wieso haben wir nur wenig Ah, Likes? der schon wieder. Und so Ficke! wenig Likes. Was? Oh Brudi, was machst du? Fliegen, fliegen durch die Der Donau. Space Monkey, Alter. Außer Gefecht. Ja. Schnell, Stefan, wir fatzen das wir's ist so weg. zügig Ja, auf, nicht als Ziel jeweils halt einfach wegfatzen. Ist doch nichts Schlimmes mehr. Ja, bis jetzt sieht noch okay aus. Ja, Das die geht Map ist nur. auch voll okay. Ich kann ihn wollen wegfatzen. Ich kann aber nicht wollen runterfallen. Ja, so nicht auf die von hinten ist und so. Das geht ja nicht mehr. Wow! Ja, man, Wallride wird Nachdem können wir witziger. das Batman Was face to für face Wallride? machen Ja, oder das Wallride Mario geht auch face to noch face mal machen. klar. Das ist ja das an der Wand. Das gibt nur so Sie machen andere vierte Shit. geile Batman oder vierte geile Ich habe da Mario. einen, der beim Remo abonniert hat, dem habe ich mal zugeguckt. Der spielt so ganz komisch auf dem PC. Mit Schwebe und keine Ahnung was, der kann richtig lang. Nein! Oh. Hat er mich mit runtergerissen, die kleine Nutte, die. Hier, ah hier, ob ich einen Mod habe? Nein, ich habe keinen Mod. Ich habe So. gar keinen Mod. Hier aber Ja. es gucken auch zu wenig zu, Echt mich gerade. dass ich gerade einen Mod bräuchte. Oh, die Shit. Es bleiben auch nicht so viele, dass ich es jetzt nicht komplett lesen könnte. Ne? So ist es nicht. Ich habe das Anders mehrmals bleibst du ganz allein, so, Ich wie- habe PC restartet. Der Blauen wenn wir rauskicken. Weißt du, wird das bei mir sein? Bei GTA würde ich es noch cool finden. Also, aber ja, Brudi, GTA will nicht, was soll ich Drogenbus machen? Level Aber das ist 99. Ja, aber ganz ehrlich, das ist genau die langweiligste Face-to-Face, was es gibt. Einfach nur geradeaus mach hin und anders. her. Wenn wir schnell Du sollst rausgehen und jetzt andere das starten. anders machen, ja. Das geht ja gar nicht, ey. Gehen alle raus. So, das ist gut. Ja, du schaust so, Liefert alle, liefert alle. so wie Wey, Mikey Boy, was geht, was geht? Willkommen, schön bist du auch hier. Ja, ich sehe es halt gleich auf der Seite. Alle Ich habe das aber liefern, extra das jetzt wär so pretty gemacht, dann nice. ist es halt für mich auch einfacher. Aber wenn ich Ich gerade, mach oh jetzt ein paar sorry, Face-to-Faces nicht gestartet, wenn ich dann halt nicht gerade so, ich verpeil's auch, sagen wir es mal so. Ich Die sind verpeil's auch normalerweise ab und zu, gerade. wenn ich voll Das ist das nicht konzentriert bin face-to-face. und abendmüde, ne? Ja, Und das sorry, ist ich hoffe, face to face. da Du fährst halt einfach immer gegeneinander, Klimaanlage gegen dass du stört einander nicht. wegfatzen kannst. So, Ja, GTA klar. neu Download. Das Minimum 10 Ah, du oder meinst, Max, sie haben nicht gut gedownloadet. Ja, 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 nein, hoffen ja, wir, wie das viel Mal? bringt's. Ja, eben, viel Mal? aber es ist ja am Morgen noch gegangen. Ja, eben, morgen ist es ja ohne Was Faxen schon morgen gegangen. So, jetzt Brudi, zeig mir deine T-Shirt. Dreh dich um. Warum Okay, die? guckst du Warum meine T-Shirt? Und eine Pferdefresse hat er gemacht. Eine scheiß Pferdefresse und Green Jay drauf. Okay, nice. Das ist nice. Aber der Farbe ist wieder hässlich. Das ist wieder typisch, oder? Ich meine, Alter, das ist Flieder. Was hast du jetzt gegen Flieder, Mann? Alter, das ist irgend so etwas, was meine Tochter im Schrank hat von der Farbe. Nur mit dir. Sag mir nicht. Wey, mit mir. Reducer, was geht? So Was, ein Fake was ist das Problem? Oh, einmal face to face. Hey, Moto Moto. Bei mir zugucken, das sind drei Leute. Bitte geht mal ins Stream-Beschreibung und dort ist Green Jays Kanal verlinkt. Und dann schreibt ihm alle jetzt so, dreimal nacheinander so, dein T-Shirt sieht scheiße aus. So, alle drei, vielleicht ändert er dann. Nein. Niemals. Und wer Lust hat, darf auch gleich so Ja, einmal face to noch face. mal So, so scheiße, das das schießt. Wir müssen gehen. Sorry, Samti, weniger Zeit, aber wir schaffen das. Hey, Raul. Ja, Da mit dem Rom und Also cool. den hast du nicht mehr so im Griff wie früher. Es ist hä? geil, aber es ist ultra teuer. Es ist so 70.000. Coolfarben machen Ich sie habe immer kommentiert das Kommentar von Kommentierende, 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 Kommentare, Kommentieren. Oh! Robtox LP, was geht? Dein T-Shirt sieht scheiße aus. Oh, Ehrenbruder, Dankeschön. Ehrenbruder, ich schwör's, danke vielmals. Oh, das ist das Highlight vom Tag heute. Okay, ich lasse mal spawnen rein. Hey, flieg, Auto. Dann würde ich mal sagen, Domo arigato, Mr. Roboto. Du, schaffst es da wegzukommen? Oder wird das heute nicht mehr? Ah, ich Komm on, Smoker, du schaffst es da weg. Ja, sowieso. Und eben mit dem Hulk Smash wäre das möglich. Wir sind ja schon draußen, ich lade nachher Nein, gerade ein. Ja, wir sind Ja, den draußen. sie ein. Aber wenn kannst du nicht. Am Saltos machen, Mann. Was war das denn? Nein, du Drecks. Oh, pusht. So, ich lade euch nachher. So. Aha. Ah, scheiße, nicht aufgepasst. Boah, ihr sind alle so low rank, Mann. Ich bin einfach dort. Nein, ich bin der dritthöchste. Ja, weißt du, der Smoker, das geht noch, Mann. Aber Ja, alle aber anderen. ja, Warum machst du mir einen Sprungflack? Scheiß Roboter. Ich weiß Ja, das nicht. wäre noch nichts, wenn ich meinen alten Account Ich habe hätte. den jetzt wäre schon ich ein paar Mal probiert. Für mich ist das so ein bisschen Muni-Verschwendung irgendwie. Weil der macht nicht mehr Ja, die Schlag ist auch als auf den alten den, Account den ich gemacht, von die oben nach der, unten mache. Und dann benutze ich die Kann man Muni nicht lieber, um Alter, rein zu. nur wie alle Wie heißt also wegschwimmen. den Schlag zu Wie heißt der machen. Dings? In dem Sinne. Was ist Und auch, guck dann was in halt, der dass Account ich gelöscht so hat, vier Dinger hab am Schluss. Wie alle Jay, du schon wegschwimmen. helfen. Er, was den Account gelöscht hat. Aus Versehen. Okay, ich warte, Oh, Santi. ich weiß nicht, wer du meinst. Aber Der Dings, Wie hat alle auch einen wegschwimmen. Radiosender. was ich ein bisschen üben Aha, sollte, der statt Weplay. diesem Sprungschlag, Ja, der Weplay. bisschen mehr Er war Ding, davor, wann das ein wie Account heißt's? hätte. Ich kann ja auch mit der Muni ausweichen, statt nur mit einer Rolle, aber brauche ich ja irgendwie Green nicht. Jay, das ist echt ein geiles Tisch. Danke. Ja, alles gut, nur kein Stress. Was soll ich wirklich Mario! den mitnehmen? Mario! Luigi! Das Ding hier, ne? Wo siehst du Luigi? Dann lohnt sich's halt auch, dieser Impulsdrohne. Aber Das steht für mich da. weiß nicht, Eben, ich habe ja gerade gesagt, das sind zwei. Hey, Mobbing! Oh shit! Tschüss! Da hab ich nur Jo, zwei. Digga, Schüsse noch. Alter. Keine Wie geil ist Ahnung. das? Da mit der Belly. Da Oh, mit hi der Belly Claudia, ist ich das hab geil. dich doch abonniert. Oh, danke Claudia. Danke fürs Abo. Ich kann nicht mehr platzieren, das ist nicht ganz klar. Dann kriegen wir das noch. Ah, da ist der Luigi. Oh mein Gott! Nein! Oh, yes! Ich hau ja alle aber. Lul! Der Das Tune bist Boy. Ramcar. Ja. Du kannst mir auch gerne den Mann, Gefallen jetzt tun und jetzt geht's immer in so der Stream-Beschreibung Green Jay abonnieren. Das Er ist ist Aua, kurz vor den Ficke. 200. Da müssten wir so mit Das ist fast 30 runtergeflogen, ey. Noch erwartet extra Pepsi und jetzt dann die anderen mit. Ey! Ja, danke schön, wenn wir einen Ruhe dran Nein, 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 nein! Ui! Scheiße! Ja, danke schön. Wieso bist du noch da? Ja, weil ich runtergefallen bin. Wegen, Claudio, du darfst nachher gerne Ich- mitspielen. Ich muss Der nur noch Ramp für einen Abonnenten müssen wir nachher noch bitte zwei neutrale Schwanzmodule fahren. Und sobald wir das haben, kann ich gleich Oh, jetzt will ich den Bildschirm abstellen. So. Tschüss. Und da wieder hinein. Einer fehlt. Alles gut, Santi, ich weiß. Oh, Hab ich doch eingeladen oder klappt das wieder nicht? Ah, hat geklappt. Okay. Super Mario, Face to Face. Gut, hat dann. Dann alle T-Mods. Was ist das? Ja! Du Opfer, Mann, Alter, was ist das gewesen? Oh, bitch, get up the way. LOL, ich flieg komplett in die Luft. Ich flieg komplett in die Luft. Was hast du da für ein Auto? Ich meine, was ist das für Ein ein Jeep, ein Jeep Du Limousine. Du bist komplett Ja, über Mann. Feld geflogen. Jetzt sehen Sie es. Nein, Nein, ich kann nein, nein, nicht. nein, du Wichser! Yes. Schießt jetzt Jay raus. Hahaha. Wer hat ihn abgeschossen? Nice gemacht. Ja, einer Nein, von nein, diesen nein, nein. kleinen Oh mein Gott, Spasten ich kann ihn da. komplett weghauen. Ja, haben's gut gemacht. Bravo, sehr schön. Ich finde, ich habe mich Was ist das wie ein Stafettenlauf oder was? Immer wieder Auto wechseln und wieder zurückstecken. Voll. Mann, ich kann nicht mal einen So neuen sieht halt schon alles besser aus. Normale Ich weiß, Entschuldigung, ich bin gerade einfach nur Ey, die Bälle hässlich. sind. Alter, oh nein! Ein bisschen so Die Bälle sind komplett. Nein, ich hab Bälle rausgekriegt. Die Bälle sind komplett im Weg. Ey, ich will komplett weg. Hammer genommen, also den Heli und statt den Scan und da habe ich den in zwei irgendwas. Bitte Also der nicht. normale geht, aber der andere, Ey, der die ist Bälle halt sind echt. echt krass. Der drückt schon Alter, Damage. mein Auto sieht halt echt übelst Deswegen, geil das wird mich gerade nicht mal stören, aber ich weiß halt direkt, Okay. er gibt mir einen und wenn dann von irgendwo eine Kugel kommt, die nicht präzise und ist vorbei. So zwei Hit bist du Jo, ich safe. bin Ne? tot. Aber jetzt Das nur ist auf so der ein Bälle bisschen- schon runtergekriegt, das ist nicht mehr so lustig. Aber das Geile Ein ist, bisschen weniger Damage jetzt machen. komm ich. Nur so ein bisschen. Oh Gott, Alter. Aber sonst ist nice, weil das muss ja Jetzt auch komm schwer ich. sein. Das ist es nicht. Ja, Bro, ich werde vorne durchfahren. Ja, Ich hab mit dem Auto den Lastwagen Nee, ja, die Ja, sind schon ich hab recht mich weit komplett- auseinander, aber ich finde das okay. Ich stört das jetzt die nicht. nächste werde ich. Oh nein! Come on! Oh yes! Wir machen okay, machbar ist Nein, und nein, wenn nein, der Ding. richtig Jay, stehst du neben mich an, dass sie nicht mehr durchkommen Es können. Es muss auch Tschüss. nicht heißen, dass jeder den schaffen muss. Ey, wer Und ich kommt hab denn den da? auch nicht Oh, geschafft. Ja gut. Ich hab Du hast den mich gehauen! gestern Ich flieg! oder Das war heute sicher eine Stunde Richtig geflogen. Keine Ahnung, wer da war. Okay, fahren wir, komm. Smoke hast du gesehen? Man muss wirklich teilen, ne? Ja, was macht Nein! Tschüss! Der Smoke hat mich bin komplett weggeflogen. durchgehauen. Ja, die Das ist richtig geil. Gas, Fahren wir Gas, nochmal Gas, komm, zusammen. wir müssen blockieren, schnell, schnell. Nein, ficken! Was hast du mir gerade da? Du Sau! Wie geil darin ist. Oh shit, jetzt kommt geil. die Ja, Lastwagen. oh. Oh, nice Lastwagen. Ja, Ich diese flieg komplett in diese die Luft. Ich flieg komplett in die Luft. Nein, ich Gib bin schon wieder Gas. runtergehauen. Aber Wo zuerst ist das das? ist ja, Nicht, nicht. wenn wir miteinander. Ich muss rückwärts fahren. Ja, aber das ist halt nicht gestorben. Ich muss rückwärts fahren. Achtung, alles gut, ich komm von oben. Ich muss rückwärts fahren. Ich bin so hart geflogen. Wo ist der noch geflogen? Alter, ist egal. Ich bin so hart geflogen. What the fuck? Nein! Ich bin so hart geflogen, Bro. Das ist zu geil. Ich hab mich können, der cranky shit, Nur Mann. Raul, was immer, weißt du? Das ist ein Van, der ist schon lang. Schön. Oh, Das ist kein Jetzt Van, das weißt du, ist dass ein wir Face-to-Face geil Wohnwagen. finden. Gell? Das ist ein am Camper. scheiß Drogenlabor. Oh, Steht ja shit. sogar hinten drauf, Camper. Ich kann mithelfen. Immer die kleinen Kinder. Nummerschild. Hey, Lol! Bist aber Danke dafür. Achtung, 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 Achtung! Aber der Rennen ist so geil. gab's da Oh, wenn du Nein, ihr Wichser! überlebt! Ich Max echt. Ja, Alter, ich flieg schon bis ganz hinten zurück. Der Smoke hat mich vorher mit dem er hat Ramp Buggy gehabt und Und danke fürs Kompliment, Samti. ich bin komplett in die Luft geflogen. Claudio, wenn du genug hoch Und gönn dir, gönn dir. Ich kann einfach Wie mein Dings, wie mein Van. Ey, mein Zweimal Wohnwagen ist komplett schräg irgendwie. Tailbus ab, ja. Ja, meine ist das Ist komplett gemordet worden. Ist komplett gemordet worden. Das ist geil gewesen. Ey, wie würde mich sagen? Ey, guck mal, wie meine kaputt Dass wir ist. sonst Guck mal, gerne wie meine über kaputt PS ist. einfach eine Ding schreiben. Eine Freundschaftsanfrage. Das ist so Über Epic Account. Was dir Mir ist lieber komplett ist. schräg. Und Ist beides genau gleich. Ich find's auch schreiben. Sonst Green Jay, Böse überschlagen, Mann. ich schwör. Achtung, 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 Das ist so Achtung. geil. Bam! Du Alter, Assi, du Assi, Assi TV. Hey, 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 hey. in der PS4. das ist TV Ja, hör am auf Start. mit dieser Missgeburt, Nein, Alter. nein, nein! Du Ehrenlos. Ich hab Number Wer ist One das gewesen? Er hat mir einfach runtergehauen. Danke So für die ein Number anderer. One. Richtig. Ich bin Number One gewesen. Ich nehm dich mit. Ja, Ich nehm dich ab. Rar. Scheiße, Oh, shish. Holy guys. Irgendetwas Alle vergangen. durch. Lastkraftwagenfahrer. Miep, miep. Ey, komm weg! Tschüss! Auch wie Ja, normale Lastwagen. Ja, So ich ein Ich wollte doch nur überfahren. Blockieren wir den Weg, dann kommt der Runde über. Alter, blockieren! Warte nicht. Oh, shit. 25. Ich will nicht da durch! Wie so ein fetter Lastwagen anpissen. Und dann so 29. Alter, Scheiße, kommt einfach so ein Lastwagen angerasst, Mann. Ey, Raul, jetzt vor mir. Komm da nicht. Tschüss. Ey, kannst du dich gerade verpissen. Eigentlich ist ja noch jung. Ich bin stärker. Sagen immer die Alten, nee, noch jung. Ah, ich lass mich grad stehen. Du Bäh, So ist deine Stärke. Genieß es, ey, Weil genieß ich halt auch besser bin, es. bin. Gutes Hey, wieso? Alter. Hey, stimmt, wieso spielt alles rum? Sorgenfrei und so. Weil ich Keine das Stromauto Steuern. ausgewählt habe. Arbeit. Ist noch alles rum? Alle retour. LOL! Alter, ich bin über der Mauer. Voila! Ulfit! Alle Alter, retour. ich besteige dich! Tschüss! Ey, Raul, komm weg. Wo ist diese? Tschüss, du willst nicht mehr weiterfahren. Doch. Scheiße, ich kann mich da nicht drehen. Was soll Dankeschön für das? den Transport übrigens. Gern. Gern geschehen. Wir helfen doch, wo wir können. Transport AG. Am Start. Nein, bitte, Oh, shit. bitte nicht, Nein, nein, bitte, nein, come on, Alter! Ich habe den zweiten verschillt. Du Nutte! Kann mir behelfen, bitte? Ich steck's nicht fest. Ey, und ich habe ein Problem. Jetzt schnell. So, ich komme wieder. Wer ist das denn? Was eine elende ich kleine bin Scheiß-Bitch. Alter, Mein Rampenauto. mein Dings, mein Ihr Lastwagen werdet so darf aber- fliegen, ihr werdet so fliegen. Pulle, Pulle, Pulle! Ihr werdet so fliegen. Hui. Ich bin froh, ich fliege nie. Hallo, ich bin wieder da. Hallo. Danke, Durek. Wow. Alter, wieso fliegst du? Alle retour. Raul, du bist Nein, auf der ich Plattform, fliege oder? wieder zurück. Ich fliege wieder zurück, okay, ich bin aus der Map okay. Oh Mann. Alter, wie geil. Mein Ich bin jetzt so ein Raketenauto. Also Raketenlastwagen. Mann, Ey. ich bin zwei. Okay, dann Danke rückwärts. dafür. Ich bin erst, aber ich komme nicht durch, weil ich so ein langsamer Lastwagen bin. Ja, ich komm nicht durch, weil wir alle aufhalten, weil alle auf Wie so ein mich sind. Raketenlastwagen, Alter, ist so langsam. Lol, der lenkt richtig verbuggt. Ah, ich werde es nicht schaffen. Oh mein Gott, was passiert Nee, da, wo was die sind Führung? Meine lenkt richtig scheiße. Ich kann ja voll. Ich kann Ey, ja leider voll sind die Bälle nicht mehr Alter. da, leider sind die Bälle nicht mehr da. Gott. Ja, das ist schon. Ich habe gesendet. Okay, ich guck gleich. So respawn ich. Ja, bald gar nichts. Hey, Ich kann den nicht lenken! Ich kann nicht lenken! Oh shit! Gas, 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 Aber Gas. jetzt sind alle auf Motorrad, ich einer bin Seite, das Motorrad. ist wieder so geil. Ich bin das Motorrad. Ich bin zu geil. Ah, okay, dann dreh ich um, wenn du tief bist. Dreh auch um, Du. Okay. Tschüss. Ich mach Wheelie. Ich will fliegen. Oh, cool. Scheiße. Oh. Ah, ich hab da Auto und dürfte das sogar. Ich fahr komplett durch. Mann, rechts umgedreht und der Töpfer verwünscht, aber kann nicht verwischen. Ah, zwei Wo bin ich? bekommen. Nice, hat's diesmal geklappt. Ja, schon logisch bist du das, du bist ja hässlich. Oh shit. Aber nicht wieder? Nein. Oh mein Gott. What the fuck? Ich bin fürs Gas. Der dir kommt. Oh, come on! Du tust mir einfach komplett weghauen. So, wenn wir etwas futtern. Das juckt dich gar nicht. Alter, ich Und wahrscheinlich, bis ich wieder zurück bin, ist alles wieder installiert und so. Dankeschön. Sag, bleib mal Kann nicht stehen, draussen so gell? fahren. Deine Fahrzeuge sind voll geil. Ey, Mann, what the fuck? Hä, was? Was ist? Was ist? Ich Moriat? glaub, was go essen. Okay. Ich glaub, Ja, sehr gut, harte ja. Führung. Bis ich wieder zurück bin, ist, glaube ich, das Ich kann Ganze schon wieder mal sagen, soll runtergeladen. mich entstummen. Okay. Hat er mich auch gestimmt? Und nein, das kann ich ihm nicht sagen. Kannst Also du sagen, können dass er schon, mir es bringt nur nichts. Könntest du ihm sagen, dass er mir kann stimmen? Das bringt halt auch nichts. Na klar kannst du. Ja, ich habe es besser gesagt. Das ist so ein bisschen das Problem mit dem Platz. Nein! Nein, oh. Ich muss. Aber ich gebe immer so mein Bestes, dass ich versuche, jedem ein bisschen Der so zu Rampe helfen und alle ein Lastwagen, bisschen okay. mitzunehmen und so. Ich kann nicht den Ramp. Der Rampe. Hey, wir sind zwei Lastwagen. Bremsen wir da. Du Tschüss, du. Danke schön, jetzt bin ich Nummer 2. Tschüss, du. Alter! What the hell? Alter, Green Jay, was machst du? Alter, was machst du mit mir? Ich hab dich nicht gemacht. Alter, ich bestieg Ich bin den komplett Lastwagen, weggefetzt. andere Lastwagen. Wir sind schon pervers, Jungs. Zusammen. Alter! Ey, wieso? So geil. Ich bin Erster gewesen. Ich explodiere komplett. Freundschaftsanfrage. Ja, doch nur Hier. Erster. Ah, guck, da haben wir schon. Das muss Claudia sein. Kommt jetzt wieder. Oder? Was ist jetzt Ich passiert? komme wieder. Ich will weggehen. Was Ja, wer kommt auch nicht Ja, durch? wer ist da? Das bin ich. Bam! Ach so, die ist Freundschaft. Ey, Nein. du! Wieso bist du so Ey. stark? Ja! Hilfe! Oh mein Gott, was passiert da? Komm mir helfen. I need medical help. Ja. Er paced mit dem Motorrad. Kann das Der sein? Josep! Kann mir helfen? Ich brauch medizinische Hilfe. Was du brauchst, ist etwas ganz anderes als medizinische Hilfe. Glaub mir, da hilft keine Medizin. Komplett gestorben. Ja, Bro, ich lieg mit dem Scheiß Dings auf dem Kopf, Alter. Ich hab's gesehen. Ich bin Ruiner, ich bin Ruiner! Ich bin Ruiner! Falls Kannst du du mich willst, flippen, bitte? natürlich von 2 Minuten. Ich bin Ruiner 2000. Bitte einmal Tschüss! Danke, Smoker. Waffe wechseln. Bitte Smoker, ist LOL! Ehrenmann, aber ich hab geredet. Ey, ich hab dich nicht gemacht! Josep! Lol! Josep ist komplett in die Luft geflogen. Ey, meine wollte nicht wieder an. Gibt's Ja. nachher nochmal einen? Wie lang dreht Face meine? to Face? Ja. Ich habe immer noch Also die Map ist gerade richtig geil, so hoffentlich nochmal. Ich habe nachher noch Batman. Oh shit, mich verfolgt jemand. Düdüm, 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 düdüm. Probier Maßnahmen. Wie geil! Probier nicht. Alter! Ich hab richtig Wo bist du jetzt? James Was Bond soll die gemacht. Scheiße wieder? Green Jay. So, Alter! Ich hab so geil Mein James Lastwagen Bond ist gemacht. komplett schwarz, Ich hab so Alter. geil James Bond gerade gemacht. Ich Alter! Ruiner. Was war denn das? Dü, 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 dü. Alter, mein Lastwagen ist noch ein bisschen demolierend. Gerade vorhin habe ich dich noch gesehen. Ciao. Warum spielst du nur mit drei Leuten? Alter, mein Lastwagen ist so hart demoliert, der Schiene sogar Ja, weil komplett am schwarz. liebsten würde ich halt Und so ich zwei kann nicht mehr noch kurz, Gas, nicht mehr richtig Race Gas Take geben. machen, Vorne. weil Ja, wir in der halt Regel, in schau mein 2 Rad Minuten hinein. den Take Ja, treffen tschüss. müssen. Und am besten geht es auch für mich. Alter, weißt du, mit dem Ich kenne Lastwagen. das als Solo. Ja, wir sind irgendwie vier oder fünf Aber Mann sie in will mir mitkommen reingefahren. oder er und jetzt Genau ich muss so. probieren, wenn es nicht gleich klappt, Geil. dann Ich muss Der nicht mehr Renn ist rausgehen. zu geil, der kurz Renn mit ist ihm zu geil. alleine. Und du auch gerade, Damit das tschüss. einfach schnell geht, weil das habe ich diese Woche versprochen gehabt, dass wir Der das Renn am ist zu Hast du Wochenende gesagt, das Es war Rennen noch ist nicht zu Wochenende, geil. aber dann Wie, abgehakt. und du auch. Jetzt, ich muss zuerst noch Wieso bist du rausgegangen? Was Weil ich Scheiße finde. Soll ich andere starten? Oder auch irgendwas Das wäre ja mitgehen. gerade mal fertig gewesen, oder nicht? Ich hab's geil gefunden. Es Ja, geht. oder, recht scheiße. weißt du was? Oh shit. Ich jetzt wieder. Hey, ich hab's geil gefunden, jetzt no joke. Nein, man, immer die gleichen Autos ist voll lame. Ja, dann starte ich Immer andere. gleiche Autos, immer geradeaus. Was ist an dem geil? Einen Vlog machen. Komm, Smoker, wir beendet sie. Also ich Soll ich zumindest. andere starten, Jay? Kein Face-to-Face mehr. Schädeljuwele machen normale auch samt du killst Ja, voll. mich. Können wir nachher Ich noch generell machen face to später, face. safe. Nicht so geil, aber dann nicht geil gefunden. Ja, ich floh so. Aber so ist das, ne? Liste fängt an und hört irgendwie nicht auf von dem, was man braucht. Aber so okay, so muss es auch sein. Okay, yeter, reicht. Ich komme gleich wieder on. Ich mach mal kurz einen Vlog, vielleicht ist dann angezeigt, ne, weil das kacke so. Okay, ich habe das Bar markiert. Online, Jobs, Spiele, GT. Oh, ich weiß, fahren wir. Wie heißt du denn echt nicht schlimm, wenn du Was es für eine nicht Farbe? sagen möchtest? Nee, ist okay, ich heiße Shahin. Ultra krass, aber nicht so. Keine Ahnung. Sie hat Wie, jetzt kommen vier 52%. Hoffentlich kommen nicht vier Wechsel noch. So, kann ich starten schnell. Ja, Lade nachher gerade. So, jetzt geh ich mal kurz. Und jetzt. Funktioniert jetzt endlich beim Mura? Wieso zeigt's das nicht mehr an? Claudio war doch glaub der Name. Sie zeigt's nicht mehr Green an. Jay. Ah, Funktioniert's beim Murat? Weißt du, ich Weiss sag ich dir nicht, gleich ist nachher grad nicht da. 20 Mal, dass du es verstehst. Okay. Ja, das ist. Warte mal. Mein Name ist Shahin. Wie Shanin. Kennst du das? Einfach Shahin. Ohne Inin. Wie halt bei der Frau. Shahin. Jay, ich hab dich eingeladen. Für das Feeling Ja. noch kurz Shahin, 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 Shahin. So. Jetzt soll's im Gehirn sein. Nee, ist es nicht. Ups. Das hab ich gar nicht wollen. Oh, okay, irgendwie, Claudia, es tut mir echt T20 Euro leid. 47 fehlt, okay, ich nehme Das extra klappt nicht. Oh, 21. wir sind auf 7 Zuschauer. Ey, danke vielmal. Danke vielmal. Weil ich dazu warte, jetzt gehe ich kurz gucken, weil ich das sehe das ja hier nicht. Nur Das noch kann jemand so fehlt nicht und das ist anzeigen. Smoker. Ich auch. Wie, was? Ja, du musst noch nachjoinen. Okay, kurz gucken. Ja, ich sehe schon 5 Likes. Danke vielmal für die 5 Likes. Könnte gut. Das ist sogar nur 500. Leute. Ah ja, voll, das noch viel. Ja, Pröstli. Ja, danke. Ja, bitte. Ja, nicht von dir her. Du bist dann ein flotter Schnävikätscher. Hey, was Ja, ist ich los? weiß, du hast schon gesagt, Robin. Ano, Ano. Green Jay, Hä? Was willst du? Problem? was ist los? Ziegel am Was, Kopf. du willst Problem? Ah, du willst Problem, ja. Hey, Warte, Ziege am Verfolgung. liebsten. Jetzt konzentrieren. Tiger am Richtig, mal schauen. Okay, das weg. Der Ziegenmann. Ich empfehle T20 oder Osiris. Ah, ich nehme extra 21. Find ich egal. Lass 20 rein. Diese. No, diese. Was mir Axt. Robben, X21. was Doch, mir X21. Axt, ich kann X21 ist halt noch besser. nur dich Ja, aber einladen. untuned ist Komisch, ja aber scheiße. lad mich dann noch mal ein, bitte. Dann schicke ich dir eine Oh, ich bin aber so ein Freundschaftsanfrage über Truckfahrer, Epic. ja. Und falls nicht, dann Untuned ist aber die X21 das schlecht. So, lädst du mich nächste Runde ein, kurz nach dem Run, und dann gibst du mir einfach kurz Gruppenlied und ich lade Warte mal, dann, alle die 3, 2, 1 rufen. Und dann geht das auch. Dann können wir es zusammen. Ja, easy. Kompliziert, aber geht. Geht gemein gut. Wie wirft man die Axt eigentlich? Also auf der Konsole R1 X21, und auf PC, I don't know. Really, I don't know. Murat, am Alter, dein Ernst, du Fotzenschnitzel, du. Ich bin Ich hab eine komplett. Kante gehabt. Im Wahrheit, Was ich hab eine Kante drin. Ich bin komplett geschubst worden, das tut mir leid. Aber nichts dafür. Wann bist du so online? Ich bin meistens Kommt so mir noch so im Abend kann online. dafür. Alter, gerade eins Eigentlich Fresse meistens so verdient. safe, immer nur abends. Vielleicht einfach aufs Maul. Jetzt gerade wegen ein bisschen Ferien und so. Nein, ah Mann, Krauli, Oh, du Alter. blöder Hab Sack, mich fast Alter. runtergehauen. Aber sonst abends, ja. Ey, was hab ich gemacht? Ich bin gestern online. Ah, Easy first Mann, try. ich bin dir ausgewichen, dass du kannst durchfahren, darum bin ich rausgefallen. Das ist toll. Raul, Raul, second toll, genau. Danke vielmals. Immer so am Vögel drücken, Schätzen du wir mal. Schwanz. Ey, Rauli. Okay, ist nicht hier. Ich hole mir nur kurz ein bisschen. Das Oi, Raul. Was machst du so? Digga, was machst du? Verpiss dich doch. Ja, Bro, ich hab auch ein bisschen Speed, nur nach dem falschen Ach los, Mann. Wieso musst du Arsch, Mann? Wir gucken. Ja, Oh, gar jetzt nicht. Frage. Was bist du für ein Anfänger? Ruinierender. Ja, hier. Bist du von Hunden so? R1 bei uns steht. Weiß nicht. Ich schau mal, ob ich morgen Abend Du bist ein gewaltiger Nice, Alter. ja klar. Kann man mal zusammen spielen. Ich stream meistens auch, wenn ich spiele. Es ist selten, dass ich gerade nicht stream. Heute habe ich zum Beispiel mit DJ ein bisschen gezockt. Über Mittag, aber nicht gestreamt. Aber war nicht mein. Nein! Abgefuckte Scheiße, Mann, was soll das? Der andere Wurf. Welcher andere Wurf? Welcher andere Wurf? Also ist der So, 3, 2, 1, ich komme. Ey, wirklich, Mann! First try. Du auch. Ja, Brudi, wirklich. Aber bin noch einer da. Schein, Klappe. Also ich und Ganz der Raul. viele Ex-Elixiere gegen der Brudi. Ich raste komplett durch. Wirklich? Ja, was ist jetzt da? Nein, ich häng da fest. Nix. Weißt du, solange ich noch nicht spiele, kann ich noch schön eine große Fresse haben. Deswegen. Fick dich so, Mann. Profitier, profitier. It's the feeling. Ey, You know. Du bist checkt, aber hier ist einfach hey, yo, weißt du, für den Spawn, Alter, Spawn hat direkt vor dir. Ey, Gottverdammte Okay, was ist Scheiße, Mann! Das ist geschafft. Ey, bist du da verkackt? So drauf, dass Ja, du sie da bequemt. Nein, kannst du gerade verpissen. Nein, verpiss dich, ey! Ja! Ich bin erster. Nein! Ah, das ist ein geiles Battle gewesen. Oh, Alter. Ah, das ist ein geiles Battle gewesen, GG. Ich hab so gefreut, dass mein Ellbogen auf den Stuhl gerammt habe. Ja, GG, Raul. Jetzt darf niemand mehr ins Ziel fahren, weil sonst ist die Map fertig. Jetzt müssen wir vor dem Ziel warten. So schnell. Alex, wir sind zum Tor. Vor dem Ziel Ja. warten, sonst kommt die anderen nicht ins Ziel. Alter, man, Tryhard Mode activated. Aber das ist geil gewesen. GG, Digga. Ja, GG. Aber wenn ich dich noch geholt habe, nur weil ich den Tuner-Vorteil habe. Digga, du wieder der komplett Fußball gefahren bist. Weil, auch wenn es breit sind bei Loopings, habe ich voll Angst, dass es so ist. Ich bin Loopings, egal wie breit es ist, ich fahr Full Speed durch. Ja, Neutraler Rutschstand. Digga, hast du noch gewonnen, GG, Digga. Ellbogen durch, weil ich so voll auf den Stuhl geschlagen habe. Ich hasse ihn gut, er fährt einfach oben gegen das Containerteil. Nein. Nein. Eine haben wir. Was ist da gerade explodiert? Dann geht's hier. Das ist wieder in Box. Und Stefan, ich habe vorhin angeschaut, ich habe noch das Face-to-Face Wallride. Ja, wer hat denn letztes Mal das mit der Kurve gehabt? Ich, aber ich habe es eben noch. Ich habe es vorhin Weißt du, ist das so- deine. Plattform, Wallride und dann fährt man einfach Ja, so. Plattform, nachher Das heißt, Wallride, nachher nochmal Plattform, nachher. Unbesichtlicher Ansturm. Auch wieder so. Ach so, okay, kapiert. Ich liebe die Face-to-Faces, die Commodities. Danke mal fürs Aushelfen. Mit so Elementen, die ich geil sind, oder Autos, die Ich weiß nicht, ich habe neutraler Rutschstand bekommen. Weiß ich nicht. Ein, oh, du hast bekommen, sehr schön. Das heißt noch einer und Go das Green haben wir das Jay. hinter uns. Go Green Jay. Raul, Hauptsache nicht. Der erste Punkt, den wir Second Try gemacht, sonst haben wir beide Abgefuckt, die Scheiße, Mann. Nein, außer der vergessen. Nee, Go Simone, ich Green lade dich Jay. gleich wieder ein. Go Green Jay. Ja, ich habe den Punkt. Egal. Go Smoker. Go Smoker. Go Go Smoker. Josep. Nein, wieso keine Gruppeneinladung? Hat's doch vor eine. Was soll die Scheiße? Wir haben Go. Oh nee, schade. Okay. Hey, beim Ziel fliegt man dort direkt hin oder kann ich davor Nein. dann stehen bleiben? Nein, du kannst warten. Voll easy. Fahr doch die Das ist was auch passiert. Raus, viel Spaß noch. Okay. Und das haben wir nicht geschafft. Schlaf Sonst haben wir alles First Strike gemacht, außer das und Ist da. online. Warte, stopp. Da fangen wir noch Second Ich Try. sehe unten, wie sie online Aber wo kommen. die zwei Da habe ich zwei Versuche gemacht. Dann haben wir Second Try. Ach, Ist das Ding ernst? Egal. das hat falsch angezeigt. Jetzt kannst du und einfach ich bin die- der Vogel hab's nicht gesehen. Spirale da langsam fahren. Und danke Ja, fahr's rückwärts. für den viel Spaß. Okay, let's go. Geht nicht. LOL! No, er hat dich geschafft. Ey, LOL, ja Mann. Voll, ich hab's echt geschafft. Ah, du, ey, du hast aber echt geschafft. Mach's nochmal. Du bist voll weit rum. Eigentlich hast du es geschafft, aber noch hast du nicht geglückt. Ich bin da einladen, falls du willst. Ich weiß nicht, ob das vorher nicht Ich hab besser geschafft als vorher. Es geht einfach 12 Leute, falls das nicht vorbei ist. Das ist nice. Ah ja. So geil gewesen, wenn explodiert wäre. Ja, das ist Die letzte bringen wir nochmal an, oder? Ja, aber nimm doch ja schon. Ah nee, da darf du. Wieso, du Scheiße? Ich hatte die ganze Berührung drauf und dann so in der roten Spirale raus. Let's Go, go! Stefan. Go, Stefan. Ah. Du bist rückwärts geschafft. Jetzt wäre nicht das. Oder in der Stadt. Okay, ich schau mal Dass am das Stefan scheiß zu. Ding wieder spinnt. 100 Einladungen schicken, so. Go, Stefan. Jetzt alles. Jetzt gucken. PlayStation Network, was haben wir hier? Hammer. Oh, nice, mit Hammer gemacht. Go, Stefan. Pistole, Go, Stefan. Pistole. Go, Stefan. Go, Stefan. Go, Stefan. Go Smoker, go Smoker. Ja, Go, go, Power Rangers. Zwei Hammer, Go, Power Rangers. Go, Power Rangers. Pistolitos, viele Pistolos, aber mehr gemischt, ne? Okay, nice. Go, go, passt, passt. Da oben rausspringen. Wie klappt das nicht? Also, ich weiß nicht. Ich gehe jetzt, wo bis jetzt warum Adröhrer Cloud kommt, bin ich nicht nicht über Adröhrer. Also ich bin auch Adröhrer gekommen, ich bin trotzdem rüber gekommen. Dann, wir starten jetzt. Verfolgung, neutral, Was, Ja, was machst du? richtig. So. Smoker, was du tun? Du. Go, go, Josep. Er ist einfach rausgegangen. Rudi hat jetzt Ich hab jemand verlassen. abonniert. Ich muss ins Ziel gehen. Weiß es Okay. nicht. Es ist automatisch Ende des Rennens. Ja, Ich hab fahr ins verlassen. Ziel. Fahr ins Ziel, fahr ins Ziel. Wieso? Schon schade, vielleicht haben Ja, schon jetzt sieht aber abonniert. auch schon wieder. Aha, ja, Hat er nicht voll. abgehackt? Oh, scheiße, fuck. Nein, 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 nein. Ich Idiot. Das schaffst du nicht. Aber Hast du es geschafft? Voll. Bei mir bist du hast du es gay. geschafft. Stoppschild. Also bei mir steht 186 Abos immer noch. Ja, immer noch, ich habe geschaut, Voll. habe jetzt gerade geschaut. Aber macht nichts, weißt du, ist alles gut, ist alles gut. Wenn die 14, willst du mich verarschen? Wir Wahrscheinlich Internet brauchen ist die 14. Nerv nicht. Aber ich wieder gut. Brauchen diese So knapp 14. das Bett Oh. Das, was ich morgen vorhatte, ausfällt. Was wolltest du dann machen? Ja, respektive muss ja nicht sein, wenn du keinen Bock hast. Geht ja nicht um was an. So. So, Dann jetzt spielen wir noch still eine und ich konzentriere mich. Lager. Diese Biber, diese Biber. Auf Lager. Und join nachher eine Runde GTA. Was? Du bist so ganz abgehackt verstanden. Was ist mit Gattin A? Bro, das ist komisch, ich weiß schon, du sagst komisch, aber was sag nochmal, was los? Sorry, ich hab das nicht mehr gehabt. Ich hab gefragt, ob der Riesendildo immer noch im Arsch hast. Ja, Brudi, immer, Ah, du weißt. Okay. Es ist damit der Feeling besser ist zum Zocken, Was verpasse ich? Ja, und natürlich, weil du auch ein bisschen musst auf deinen Rücken schauen. Der stützt ja dein Rückgrat. Genau. Du weißt. Diese kleine Verpatze, du. Und, wie genau ist der Ausdruck dafür? Pferdeschwanzdildo. Aha, genau, so einer. I like it, Brudi. Oh, scheiße, ich hab schon angefangen. I know you like it. Nein, du Wichser, warum hast du dich jetzt? Ah ja, übrigens, schein, meine Knarren sind jetzt auf Ist Internet abgehackt? 525. Ja, Internet ist ab. Nice, Digi, nice. Voll, bald, bald. Weißt du, ich habe gemeint, das Handy ist am Strom, aber irgendwie ist der Stecker nicht am Strom gewesen. Also. Was hat das mit der PS zu tun? Ja, meine PS. Ey, ich will Nein, Wheelie machen, Stigi. Nein. Little Wallride Parkour. Aber Mann, ich hätte die Piste, Das stimmt die gut. Strecke fast fertig gehabt. Ich helfe dir. LOL! Perfekt! Ich habe mich gerettet. Du hast mich überfahren. Sauhund. Kannst du nicht retten? Hab mich Wieso hast du gerettet. gerade so eine Schießen? Du bist ein Attentäter. Er ist ein Terrorist. Ich bin ein Täter der Atten. Mhm. Ein Täter der Atten. Ja. Wenn alle den Krieg schreien machen. Josep, bleibst du da? Wie nennt man es, wenn ein Inder etwas Schau, wie getan geil- schau, wie hat? geil das Auto. Eine Indertat. Das ist einfach zu krass für dich. Tschüss. Ey, Dings, Jay, wie heißt der Behinderte Hinterbremse? Jetzt einfach schauen, dass es nicht rassistisch wird, gell? Nein, ist es nicht. Gut. Ja dann, keine Ahnung, erzähl. E, B, Hinterbremse. Achso, ja voll, der hast ja vorher schon gesagt. Schon Vogel, Vogel, ne? Eigentlich ja nice, das habe ich früher gemacht, also wenn das so im Wald und so. Ich weiß, es zum Stefan gesagt habe, aber die haben das nicht Also, wir waren gesagt. Käfig, Stefan? alles dann, ne? Stefan! Hat er dir das gesagt, Stefan? Was Das mit der dann? Behindertenbremse. Ja, voll. Voll, gell? Und ich han das gehört gehabt. Ja, ich find gut. Und darum finde ich es jetzt nicht mehr lustig, wo er es zum zweiten Mal erzählt hat. Welcher Controller aber gilt, gilt. Und Vogel. War noch eine Brille oder nein, oder? Und der Murat, wo ist der? Ist der noch am Essen? Yes. Alles klar. Gemütlich, gemütlich. Was ist kunterbunt und schwingt von Ast zu Ast? Was? Ich würde mal sagen, du mit Chlamydie. Nein, Was? Marzipan. Achso. Okay. Aber ich bin auch gut gewesen, oder? Wichser. Welches Auto? Han dich auch lieb. Einfach eine. Ja, also ich würde dir vorschlagen, nimmst irgendwie T20 oder so. Oder X21. XA oder Ich ja bin voll. dumm, XA ja. nimmst X21 XA. Beste, no Du joke. liegst keine Stütze. Eben, schau, seit ich das gesagt habe, dass X21 der Beste ist, einfach alle sagen, Oh, ja, der das ist geil. Scheißvieh. Ja, nein, du, so- du so weißt, ich geil han schon, gefunden. Das ist bevor ich einfach dich kennt habe, einen für XA Wahrheit. gehabt. Und bin schon kannst gefahren. voll Ich han schon schlecht dort geil Ja, der gefunden. XA Aber bin ja gar nicht drin. dann hat's bei mir gewechselt auf den Wagner. Dann ist der Wagner mein Liebling geworden. Und jetzt habe ich irgendwie seit einer Zeit wieder da das Feeling für den XA. Ich lebe schon lange, seit langem mit der X21 für Wahrheit. Alter, was ist das für ein? Ich habe jetzt einfach Ein Wallride mit drin. Ich bin noch am Smoken, gönnt euch mal. Ich werd gerannt. Alarm. Ja, Alarm. Oh, danke! Er hat mich gerettet! Wir können rausgehauen, tut mir leid. Ja Leute, wir sind zu fünfte Ramme incoming, also das ist klar. Ich bin zu Ja, langsam. schon. Ich hätte es geschafft fast. Ja nein, Smoker nicht, aber wir sind nicht bei Gran Turismo. Gran Turismo. Ja, schnell, kann man nicht. Fickerei. Die ganze Zeit ist doch der Edith am besten. Ja, da würde der Gran Turismo zocken. Das ist sowas vor. Schau schnell. Hey, machst einfach zu langsam. Extra wegen die Rolle. Ich hätte schon wieder first. Hätte Ja, ich weiß, first try. Ah, schon wieder First Try, hast du das Element geschafft. Ah ja. Nicht einmal Ich der hätte schon lange geschafft, First aber try. ich bin zu langsam, du. Ich hab's geschafft, aber ich bin zu weit links gewesen. Ich bin zu langsam. Wie kannst du zu weit links sein? Du musst gerade Du bist aufstehen. zu langsam, wie kannst du zu langsam Ich bin sein? schnell. Ja, ich bin hätte schon lange schnell geschafft, aber ich schaffe nicht auf die Plattform da oben. Weißt Die Schwache nimmt zu. Ja dann, rende Gedenden. du? Ich bin komplett schnell da. Easy First Try. Ist mein Ich hätte schon lange First Try gemacht. Ey, wieso bist du so schnell? Ich hätte schon dreimal geschafft. Aber ein bisschen langsam. Raul, wie bist du schnell gewesen? Ja, aber Wie bist du hallo? Ich hab's einfach normal mitgenommen, wie man es muss machen halt. Jeder packt Ja, sich hab ich so auch du, gemacht. Alter. Nein, anscheinend nicht, sonst würdest du schon überkommen. Josep, das funktioniert nicht. Du musst Hallo. auf den Bett greifen. Ah, scheiße. Moment, ich habe kommentiertes Kommentar. Ja, das hab ich gemacht, Ja, aber- komplett. Speed mitgemacht. Bremst doch nicht gerade dort, du Saboteur. Ich try hard jetzt noch. Green Jay, was machst Bist du krass in GTA? Danke, danke. Krass gut, gell? Hey. Dann kann der Dings, kann der Stefan nicht. Mensch, das machst Oh gut, du. Alter. Und Nishai, jo, was geht? Dein Akzent? Ja, danke, danke. Ich mag meinen Akzent auch. Du? Endlich! Raul! Genau. Was hab ich noch? Ja, passt halt. Raul ist schon weiter. Das könnte Er dauern, tryhardet ne? komplett. So. Ich try hard komplett führen. Oh fuck, Alter. Ich hatte das auch schon, also der Bett liegt weg. Als ob du das Green nicht Aber Jay, das kann why? Geschichte. Dein Leben, du bist noch zu jung zum da sterben. Dein Leben ist kurz gewesen. Nein. Nein. Nein? Na fuck! Was ist das gewesen? Maffa. Bäh. Nein, ich hab na fuck gesagt. Auf Jagd noch, Oh, dann fuck. warten wir. Es heißt, ich Na, bin nicht na fuck! Ich hab ihm wenn geholfen, ja. ich hab ihm geholfen. Das ist schon gut. Ja, ich hab das allein geschafft, diesen Noobs. Ich hab ihm Mein geholfen. Vater ist online, das Und heißt... Cheeto. Ey, Dings, Jay, du lebst doch so zwischen ganz engen Teilen wie Wallrides durchfahren, oder? Und das kommt nämlich jetzt da. Ist nicht dein Er hat jetzt schon Ernst. Lust. Gehen wir neu. Also die Map ist schon easy. Schafft er nicht! Nein, Green Jay. Fick dich! Bye bye. Ja, aber komm Hab schon gar nicht auf gemacht. Plattform. Auf Plattform, Ey! bitte. Penner. Ja. Haha, Mann. Ich glaube, du bist kein Penner, sondern ein Penner. Du bist ein Penner. Doch nicht Ey! checken, du. Jo, wie ich allen hilf! Fick euch. Aber nein. Ich allen hilf! Hast du gerade sie Gewinner gesagt? Scheiße. Wie ich allen hilf! Sabotage. Sabotage. Der Raul ist komplett am Ich Teuer. kann grad nicht Ja, aber doch, wir sind live, nicht weiter, ich hab zu wenig grad Speed. ist, sorry. Endlich! Verdient, geschafft. So, ich bleib mal noch hier. Verdient hässlich bist, Alter. Von der Plattform. Hey, wieso geht das nicht, Alter? Komm ich mal teuer. Verfolgung neutral. Um meine Ehre zurückholen. Mein erster werden. Ja. Wenn ich vom Spawn ausfahre, bin ich schneller, als wenn ich Anlauf hole. Danke dafür, ein Blali. Was für ein Blas in mir. Danke dafür, Okay, Plan. Also man könnte das cheaten, aber mach ich nicht, das macht niemand. Ausser der Green Nein. Ah, jetzt Erster komm on, Livestream. Mann. Erste. Ja, juhu. Bitte Das ist nicht. Live-Lümmel. Alter. Dein Oh, Ernst. ist der Ivan possible? Du Wichser. Ja moin. Ja, ey, ich hab dich nicht wollen wegchecken. Sorry. Ah, nein, ja. Er denkt, wir sind in Gran Turismo. Gell? Ja, gewusst. Ja, aber trotzdem, weißt ich chill da mit dem Gaspedal. Das kann ich dank dem Gran Turismo. Was? Du chillst mit dem Gas. Oh scheiße, was ist jetzt los? Genau. Jetzt schaffen wir es. Ich hoffe, wir schaffen Du es. musst doch Wäre los. nice. Wäre nice. Oder machen wir GTA wäre hure geil mit so Dings mit Steuerrad und Pedalen. Sorry. Sorry, Ja, Josef. das Ey, das muss halt richtig werden, dass das funktioniert mit Pedalen und Steuerrad. Und dann mit dem Wallride. Das kannst du im GTA im Fall auch einstellen, ja. Schon. Ja, das wäre. Mit dem Wallride fahren dann. Oder die Optionen die machen. Ey, Okay, gut, das war nicht mal das, das Gerät, also von dem her. Wär richtig nice. Und dann Aber die sind ja eh hure teuer, die Pedale und das ganze Zeug. Ja. Ja, es Ja, gibt alles ist für 150 Franken 300. Aber ich würde dir auch sagen, für einen guten, der qualitativ natürlich auch gut ist, auch Aber kommentiert das Kommentar von Kommentierenden, Kommentier, die Kommentierenden. Ah. 300 mit dem Gaspedal und so ausgeben. Jay, yo Mike, was geht? Qualität am Lenkrad schalten oder das Eben, Ja, am Schalter. Rennrad geschaltet, ist schon geil. Mein Kollege hat so ein Dings für Xbox und Gaming. Baby, mach schnell! Digga. Zu wem? Tryhard. Wer ist das jetzt vor mir gewesen, Mann? Joseph, du hast mich hart ausbremst, du Assi. Joseph. Er heißt nicht Joseph, dann ich auch schon gedacht. Er heißt Joseph. Joseph. Ciao, sie. Joseph. Oh. Josep. Alter. Also Josep, Mann. Josep! Alter, ich hab keine Lust mehr, das Josef. zu machen. Ich cheat jetzt das Teil, weil das mal schwer ist. Nein. Ja, es ist zu random und zu Ja, schwer. lass mich das einmal könnt ihr zu ja dir nachher kommen, okay? selber. Warte. Warte. Ja, Punkt 6. Wenn wir bei Punkt 6 sind, dann probieren es ein Warte. paar Mal. Wenn Wir wir es nicht kommen schaffen, nicht dann Du hast nicht cheatet cheaten, du wartest jetzt. Nein, ich cheat jetzt. Ich bin hab oben keinen Bock. rausgesprungen. Neues Crewmitglied. Ja, So, unser neues Crewmitglied ist nicht da. Ich hätte es geschafft. Nein, was mache ich? Wer ist das neue Crewmitglied? Der Murat? Achso, Ah, das endlich auch GTA. Ja. Nice. Die 50 Zahlen, gut, ja. Ich bin da so easy, aber ich verkack's. Mann. Ah, Smoker. Ah, ich bin mir alle nicht mehr. Scheiße. Komm schon jetzt. Sehr schön, nice. Ganz schön gut. So, Mein Babo hat mich gerade so getrollt. jetzt noch nicht. Ah, die Stangen. Also eben Punkt 6, ich habe ihn nicht geschafft, weil ich zu wenig Speed habe oder weil es am Auto liegt, ich weiß es nicht. Alter, ich komm nicht durch die Ich Stange bin jetzt durch, Punkt Mann. 6, weißt du, da cheatet? Muss Ja, ich nein, probier's probier's einfach zuerst, nachher sage ich dir, wie ich gecheatet habe. Muss man da machen? Ja, du musst Hä? die Dings... Da drauf? Da schaffst du nicht. Ja, ich schaff's nicht, in die Spirale überzukommen. Also in der Loop hinten. Ja. Es ist unmöglich. Wir haben wahrscheinlich so ein langsames Auto oder so. Ja, durch die Stange, Mann. Hä? Wie kann Jetzt auf real, das geht echt nicht. Ja, eben. Ich habe das jetzt sicher 5 Minuten probiert. Das müssen wieder Oh so nein! Gut, andere Map. Nein, wir... Kann man nein, cheaten? Ich bin jetzt im gleichen Ziel. Cheaten. Wie hast du da gecheatet? Ja, einfach runtergumpen und nachher wieder anfahren. Da bin ich wieder am Start. Wie Katan. Was ist, wenn man langsamer fährt, dann kann man direkt dran. Digga, ich komm nicht durch die verfickte Stange. Du musst langsam fahren, fahr langsam. Alter, Null, ich nein, bin das ist draufgekommen. jetzt wirklich zu eng. Ich Dort dem ich komm nicht Gas ich nicht gegeben, ich hab durch. nichts gedrückt. Alter. Ich bin einfach draufgekommen. Das probiere ich jetzt auch nicht mehr. Ich smoke jetzt schön. Ich hab's ohne Ganz in Cheaten Ruhe. geschafft. Ihr könnt mich Und alle jetzt mal bin ich schlagen. langsam. Schlabber, Raul, schlabber, ich hab's schlabber, ohne Cheaten schlabber. geschafft. Raul, weißt du, wie indem du nichts drückst, dann fliegst du einfach weiter. Damage Ja, bei mir Nicht ist Gas nicht, bei mir hat's nicht funktioniert. Nicht Gas geben. Du darfst nicht Ja, Gas geben. Mann! Dann geht's. Checkpoint! Ja, moin. Es hat funktioniert, Raul. Also Raul, der Cheater. Ja, wieso habe ich ja nicht gewusst, dass man das so muss machen oder so, von dem her. Ja, musst halt probieren. Und ist ein Level Asian, also von dem her. Musst halt probieren. Ja, ich kann mit dir rausreden. Musst halt probieren. Aber krass, dass ich es herausgefunden habe. Dass es so zu Erfolg wird. Aber wenn man das ist auch nicht Gas gibt, wieso Einfach nicht Gas geben, dann bin ich einfach weitergekommen. Das macht ja Oh nicht mal nein, Sinn, vor dem Alter. Punkt verkackt. Doch nicht. Einfach nicht Gas geben, einfach. Noch habe ich es geschafft. Oh, Nachher bin ich voll mit der weitergeflogen. Fresse gegen die Wand Du geflogen. spawnst, gibst nur kurz Gas, dass du einfach führen kommst und dann bam. Bist genug schnell. Einmal Ich noch weiß so auch nicht. kein Damage, das bringt dir so Aber? nichts. Ja, hast nicht gecheatet. Darauf bin ich stolz bin. Ich gleite jetzt einfach wieder. Oh nein, ich kann nicht gleiten, hat er Sand King. deaktiviert. Das Oh, ist ich nicht der bin Sand Motorrad. King. Ja, ich bin am Strand. Ja, hast du es auch echt Das geschafft? mal, dafür bin ich Also ohne Cheaten. da. Da haben Ohne wir das Cheaten? nicht. Ohne Gell? davon. Ah, du musst Also, nur am du Anfang kurz kannst Gas auch geben und das nachher in nichts Safe drücken. halten, wenn du willst. Murat Ja, hat er es trifft gekauft, ne? Mag's halt nicht so. Also ich hab bekommen. Egal, dann Ja, werde was ich halt wenigstens heute die ganze Zeit zu zweit. Ja, erster. Digga, Raul ist richtiger, Easy, erster Platz verdient. richtiger Renn-Trial. Zwei Digga, du bekommen, hast sehr cheatet. schön, Ich kann nicht mal, Simon. ich Sind wir hab's ja real durch. Ja, du Das bist. ist sehr nice. Haben wir's geschafft. gemacht. Scheiß Cheater. Ja, Du musst halt ausprobieren. Ja, Bro, aber So ein Typ. wieso ist man schneller, wenn man nicht Gas gibt? Ja, ich Keine bin gleich Ahnung, wieder da. was so- Bin gleich so wieder, muss unlogisch, kurz gell? irgendwas zu trinken holen. Oh, schön, Ich bin Jay. einfach schneller gewesen. Ich hab's geschafft. Nicht UFR die Dings schon schafft. Schaffen jetzt die anderen. Also niemand mehr darf jetzt das Ziel ausser. Das sind alle dort. Ist der Green Jay hat aufgegeben. Jo, Nein, ja, schon gefahren. nein. Jo. Ja. Aha, das ist niemand. Oh. Ich habe falsch zugeschaut. Josep, wolltest du es noch machen? Ist fertig. Und Josep kann jetzt schnell. Josep, sag schnell ja oder nein. Ja, wenn du keine Lust mehr hast, dann respawn einfach und bleib dort stehen. Wenn du Lust hast, dann respawn und fahr weiter. Okay, er hat keine Smoker, Lust mehr. nicht Fahr ins weiterfahren. Ziel. Da vorne ist das Ziel. Nicht weiterfahren. Ja, du fährst also ins Ziel fahren, Du der fährst Dings direkt. erhalten da. Ah, okay. Fahr rein. Einfach geradeaus. Bam. Wie dick. Was ist jetzt mit Schein? Bist du noch da? Yes, jetzt bin ich wieder da. So, Ah, Santi sehr gut. einladen. Murat, auch da? Luca einladen. No? Okay. Noch nicht. Nein, Murat ist noch Essen. Schon online, aber noch Essen. Ah, alles klar, alles klar. Raul, das ist so unlogisch gewesen. Mit Anschwung Da. komplett Gas gegeben die ganze Zeit. Offline. Bin ich In nicht Gruppe einladen. gespawnt, kurz Gas gegeben, dass ich führe roll, nicht drucke und ich bin Okay, wir machen gleich Ich weiter. hab die Kili, dumme alles Idee, gut, das zu brauchen probieren. wir auch noch Zeit. Ah, ich habe wollte nicht, dass ich dort unten auf die Rampe komme und dann so wieder springe. Das ist so Zufall. Wo ist meine Maske, Alter? Sieht so hässlich aus ohne die Maske. Ich weiß. Aber so sehe ich, wer drinnen ist in der Ich muss nicht Guild. nur wie so ohne Nice, Finger okay. in die offene Wunde Ah, reindrücken. Polaris wollte mitspielen. Genau, warte, können wir jetzt Soll ich einladen. nochmal eine starten oder wird jemand andere eine In Gruppe starten? einladen. Ja, hey, einfach mal Bock, mein Auto zu fahren. Was? Nochmal eine starten. Ah nein, machen wir das ein anderes Mal, Bro. Für so etwas habe ich gerade voll keine Nerven. Eine Runde. Dann Was, habe eine ich Runde? den Exotic-Kampf von Reiser Kiel. Nice. Aber du bist aus der Gruppe. Wieso In auch einer immer. Alte oder Automan? Turboboosts und die Rakete. Was ist für eine Map? Damit der Ja, vier Ist Wechsel halt nacheinander. einfach normal Race Map. Die ist voll. Die Oder auch eine Wallride immer. Map, die aber normal ist. Nein, kein Wallrides. Normales Race. Einfach mit der, ja, so, ist trotzdem ein bisschen hin und her, oder? Falls man sich über den Weg fährt. Warten noch Santi. Und sonst ist keiner on. Escape Mein Room wäre noch Vater geil. spielt Ding in Corso, der Ja, ist echte einfach, was man hat können bauen auf PS3. Oder so. Die laden wir jetzt einfach einkommen. Was hat man können bauen? Keiner. Eben, kein Wallride. Lass doch amix zu, Mann. Ja, wenn du so leise redest, Alter. Ja, da hat er Ja. schon recht, Brudi. Okay. Ey, ich bin im Passivmodus, wie kann das sein, Mann? Fick dich ins Ey, mein Auto brennt. Ich weiß, wir sind vorher von dir weg. Ey, schau, mein Auto brennt. Raul, schau du. Ich weiß, ich bin von dir weg. Ja, aber wie machst du den Scheiß, du scheiß verfuckter Cheater, ey? Bist du Ja. Oh, Alter, ich hab dich Als ob dir nicht passiert ist, wie lange ich brennt habe. Stigi. Und wieso sprengst du richtig Ehre? Ja, du nervst. Warte, ich tu die jetzt mal Bro, in. ich Ja, hab du bist doch- Passivmodus gewesen. Wer hat dich können sprengen? Jetzt hören wir mal Eben. auf. Mir hast du noch nicht passiv Ich kenn gewesen. das die ganze Zeit, der scheiß verfickte Hacker. Oder entweder hörst du mal auf oder du verpissest dich Das ist ein jetzt. Kiddy, er hackt. Ich Digga! hab mich nur so in das Auto mal rein teleportiert vor beim Dings. Beim Beatrix. Egal, ich bin im Passivmodus. Wie knallst du mich ab und mit ganz Karren? Bei mir bist du vorher nicht im ich Passivmodus gewesen und ich hab dich vorne gehauen. Und nachher ja. Raul, komm mal Fußball gegen mich. Ich hab Bade bestellt. Bade, ey, komm mal neben mir. Du auf normal, weg der Fahrt. Luisa. Digga, tu doch Luisa. Tja, Versicher. Kurz weg. Sachen gibt's. Ja, Sachen gibt's. So wie die Ich kann Band nicht- und weg damit. Also ich sag Schau jetzt eben, komm jetzt eben mit mir. Die Ich weiß. Farbvergleich. Tu doch Ich normal! glaub nicht, dass du Lust auf Shroud hast, Mann, oder? Mann. Oh, Santi. Du mit deinem Shroud, du liebst das Viech. Okay, ich mach jetzt kurz Wieso mit hast du immer genug Zeit? Kiri. In dem Fall und nachher mit dir Shroud. Flucht vor dem Raul, Ehre genommen. Ja, ich kann da glaub ich auch drüber. Schau mich schnell an. Komm zu mir. Ich will dir Ja, da vergleichen. kommt gerade runter. Ob es Wir nehmen perfekt Hammer. gleich ist. Besser, wir nehmen Aber die Hammer. Farbe ist zu geil. So, Ja, ich glaub, dann ich komm da nicht über. zweit, keiner mit Stell dir will. vor, wenn du so für andere Kuhfarben da machst, dann aber immer Kuh wechselst. Einfach nur zum die geile Also ich glaube, Farbe. dann bleibt deine alte Farbe. Das muss ich gleich mal gucken. Ah Bro, das ist ein Weg, aber ich probiere die ganze Zeit über die Bande drüber kommen. Suche ich für den. Für das die komische Frontteil ist. Wo bist du? Da, Geiler nein, Weg, aber. Da wieder die Kugel und da unten auch wieder die. Ah nein, da brauchen wir nicht Ja, das. Fresse, Okay. Und Axt, Axt, wo ist diese Axt? Okay. Wir machen diese kaputt. Komm nicht Ich mit mir. glaube nicht, dass du Lust auf was hast, oder? Nein, gerade nicht, aber komme nachher. Versicherung. Helf mal ihm kurz Ja, jetzt da noch geht's Simon da sein Sieht schon geil aus. Reisaki Ach Exotic. Bro, ah, da fahr ich schnell weg. Helfe ich euch so, jetzt. Was hast du gemacht? Und gleich sieht, habt gleich wieder Bild. Komm an, ich für das Dings, Versicherung. Stumm schalten, stumm Immer noch beide schalten. versichert. Ist Aber da geht's ja nicht, wenn du Sogar mir auch drei, Versicherung okay. nicht tust. Nein, da geht's nicht. Bleibst da. Da Mann, geht's nicht. Mann, und Vorher guck's das, ja. Was ist hier wieder Nachrichten Ich bin bekommen? einfach Was schneller. sind das? Polar Eis hat eine Einladung Oh geschickt. Scheiße. Sie müssen dann Nein, ich bin One-Shot, Ich lass hab mich. dich doch gerade vorhin eingeladen. Boah! Wie knapp Hey, wie da hast du das war. Und ich wie wollte hast du von das bis überlebt? überfahren. Rüdi, und wie läuft's? Wie knapp ist da gewesen, Digga. Bei mir habe ich komplett hart überfahren. Nee, Brudi macht gar nichts, der ist nicht da. Alle weg. Okay. Wie geil ist der? Kapi Smoker auch nicht angefassen. Oh. Jetzt bin ich alleine, auch gut. Party voll, aber alleine. In dein Bein, es passiert einfach gar nichts. Ein PC berührt dein Füßchen so mit einem km/h. Wieso er berührt mich wie tot? Oh Scheiße, stimmt. Ich hab vergessen, da die Laterne Siehst du das, zu was ist öffnen. Hilfe? Das gefällt mir nicht. Hilfe Zu Signal. geil. Bitte helfen Sie mir. Und meine Party auch nicht bestimmt. Und wo ist die gespawnt, Digga? Da, komm jetzt zu mir. Und mach keinen Ja, Schredder in muss meiner mal Party. Ja, nachfragen. komm zu dir. Du kannst schlecht zu mir. In GTA gerade und ich. Was ist jetzt mit der Map? Hallo, spiel mal zur Map. Bin am Schauen wegen Map. Ah, Alter. Komm mal, Autobahn. Wieder. Warte, bleib stehen, bleib stehen, bleib stehen. Komm, Autobahn. Und dann sind wir mit Fußball einfach. Die Farbe sieht so nice aus. Das hat mir einfach so gar nicht geguckt. Das hat mir gar nicht geguckt. Fußball gegen du fährst jetzt nicht hinterher, ja. Ja. Da steht Fun drauf, also tönt so, als wär's lustig, ja, nehmen wir. Vollgas, Vollgas, Vollgas. Lass dort schattern. Okay, jetzt kommt zu mir. Wo sind wir? Mit Explosion. Alter! Hui! Wie hoch ich bin! Ja, weniger Komm mal. Joseph, wir machen einfach Jawohl! da so Ich bin genau so Races halt. gelandet und in dem Moment, das ist genau der NPC. Ist mich überfahren in dem Moment. Das ist ein anderer Spieler. Digga, ich werde überfahren. Ja, ich bin Die mal ein anderer Spieler. Und dich schießt doch nicht ab, oder was? Raul, ja, was machen die? Ah, ich probiere ihn umzubringen. Ich kann Geld einzahlen, ich sterbe die ganze Zeit, scheiße. Ich habe ihn und mich selber umgebracht. Also, Sachen gibt's. Die gut gemacht. Green Jay. Nicht von Rockstar. So schreiben manche Leute nicht von Rockstar. Aber das ist die letzte Map, die ich heute spiele. Ich gehe nachher offline. Muss da jemand ins Bettli? Komm, Ich gehe morgen weg. Wahrscheinlich. Oder ich baue morgen meine Automatic Map weiter. Wo mich jetzt fast nochmal einen Controller gekostet hat. Wieso Ja, so? so. Smoker, Also, komm. Ja, sind wir da. Einladung angenommen. Ist am Smoker gehabt. Wer redet eben auch nicht mehr, das ist ja. Ah, da. Oh, Smoker. Sehr gut. Sorry. Für mich. Schon gut. Er hat mich Ich gestummt, bin gerade voll am Alter. Rumcruisen gewesen. Ja, Raoul hat mich gestummt. total gestresst. Ich hab den Sag ja, sie blockiert, sind stumm. fertig. Das Jo. stimmt ist. Smoker! Stumm mich. Ich bin im Passivmodus und der knallt mir ab. Sonst Was komm ich zu läuft dir, hey bei dem Fieber. falsch? Green Jay, kannst du sagen, es sind uns zwei entstummt. Warte, Nein, kann wieso sie soll ich machen? das sagen? Verstummt Ich ist sag aber. niemandem, er soll euch entstummen, weil es gibt ja immer einen Grund, wieso ihr gestummt worden seid. Ich schick dir aber Boots, wenn du's machst. Ist mir gleich. Ich schicke ihm Was rüber. los Schau, da? der Smoker entstummt dich dann wieder, wenn er Bock hat, vorher nicht. Da muss Ja, ich was ihm gar ich nichts vergessen. sagen. Ja, wieso hat er mich gestummt? Mich hat er gestummt, weil ich anscheinend ein Hacker bin. Ja, Mann. Dort ist okay, aber... Achso, ich kann ja starten, ich möchte. Okay, start. Sag doch etwas. Aber hörst du den KP Smoker? Ja, sicher höre ich ihn. Wieso höre ich ihn nicht? Hörst du mich Ja. nicht? Hallo? Check, check. Anscheinend nicht. Er redet gerade mit dir, Bro. Er hat dir jetzt Nein, ich gerade höre darauf ihn schon die geantwortet. ganze Zeit eben nicht. Das frage ich Ich mich höre ja schon, nicht, wo er wenn an er ist. mich gestummt hat. Ja, ich bin da. Welches Scheisse. Fahrzeug? Das habe ich keine Ahnung, Alter. Ich bin allein. Ich darf mal Street lesen. I am so Nein. lonely und so. Geile, goldige. Nein. Strub? Ich nimm mal den. Was gerade liegt, ich komme, sorry. Was? So. Ja, machen wir sonst nachher eine neue Party irgendwie. Lock, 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 Ich sehe okay. am Schluss einfach so Team Parkour, Ja. Alter. Also ja, ich weiß nicht, einfach wegen... Ich höre den Schein, aber er mich nicht. Alter, mein geiler Ja, ist schon schräg. Was für Alter? Ist das Tune? Ich muss jetzt schauen, ob ich ihn stumm gestellt Jo, habe. alle die Oder die anderen zwei. Wieder vielleicht. Ja, aber wenn du ihn stumm gestellt hättest, dann würde er dich ja auch nicht hören, weißt Ah, oh scheiße, jetzt habe ich du? Wer hört dich? Aber ich höre ihn nicht. Tschüss. Komplett verkackt. Jo, Brudi! Boot! Ich bin ein Boot! Ja, Ein schön. U-Boot! Das reinschauen. Geil, Alter! Sind wir jetzt weit geflogen? Nö, Jo, das ja, ist nicht, gut, aber das ich- passt. Flug, Perfekt. oh, 30%. Au! Ey, Hallo? ich bin zu weit geflogen. Ich bin einfach was? zu weit geflogen, danke Ja, die das. sind auch alle gestorben. Würde ich einen Fallschirm einstehen? Aua! Ey, hä? Ich spawn bei der Rampe vorne. Ey, wieso habe Ja, ich die Map keinen ist unmöglich Schweizer für mich. Fallschirm mehr? Ey, die Map ist unmöglich für mich. Schau, Ich dass ich hab gespawnt bin. Ja, geil, die Map. Ja, voll. Ja, ich bin bei der Rampe. Ja, respawnen! Alter, wieso ist mein Auto Ja, goldig? Mein Auto hat verdammt Swag. Ich spawn da als scheiß Boot. Ja, geil. Ich nicht mitspielen. Wieso ein goldiges Auto, Mann? Nein. Ich spawn nicht so als Boot. Wie dumm ist Das das? ist früher Alter. Ich schwöre. Digga. Ich glaub, ich schnell. Danke. Ja, geil. Das war alles Absicht gewesen. Hey, schau noch mal einer von uns. Könnt ihr den anderen? Ah, das sieht Das ist so. Hui! Ah, Boing. Wo bist du? Ah, ist weg. Okay. Jetzt schnell heilen, weil der teleportiert mich wahrscheinlich auch zu. Oh. Tschüss. Nein, warte, Ciao. ich warte auf dich, das ist geil. Ja, okay, nein, da kommt jemand da. Schaut der. Oh! Ich nehme die Da lang. Ich muss das Ding machen, das ist gut. Ich hätte nie sollen warten. Yes. Oder? Nee, unten. Nein! What the fuck? Ich hab verkackt. Gibt eine neue Respawn Map, muss ich auch noch bauen. Ich muss noch richtig viel bauen. Du sind weg, du Wichser. Also kann man schauen. Nicht komplett. Wie viel Status wäre denn? Nein! Nein! Ah, Scheiße. 250. Das ist mit voll. Ja, ein bisschen mehr als 1000 Leben. Hä? Okay. Das stimmt. Zwei Chef. Mehr als 1000 Leben von dem bin 300 Leben. Ist das böse? Okay, komm daher, Mann. Nein, er hat ihn nicht getroffen, das ist ein Ja. Oh, Chifteli. Ey, fast ein 31er, Alter. Stefan, du Hundesohn, Alter. Ja, ich fahr jetzt rückwärts, hä? Was sagst du jetzt? Ja, kannst halt nichts machen, hä? Okay, du rammst mich halt an. Dankeschön. Nein! Mann. Schade, ich wollte Gangster-Style Was ein dort rauf, das funktioniert nicht. Sehr schön. Stefan ist ein Hacker. Danke. Nein, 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 jetzt habe ich gleich noch verkackt. Jetzt hat er mir so schön geholfen und ich verkacke gleich noch. Scheiße. Wieso ist die Ding ist, Ich sorge schön dafür, dass ein Letzter bleibt. Du, wieso ist Durex so weit hinten? Ja, weil ich nicht fahren kann, Digga. Ich spawn als Boot auf dieser scheiß Rampe. Achso, okay. Das ist richtig geil. Ich hab mich gefreut, dass ich nicht Letzter bin, aber jetzt bin ich trotzdem irgendwie Letzter. Keine Ahnung. So. Ich hab's geschafft, schön. Keine Ahnung. Ciao Stefan. Oh ne, scheiße. Vater. Digga, Boah, du. also nicht machen. Aber ich mach's Wie es einfach perfekt passt, wie sie sich so zwar gegenseitig irgendwie nicht hören, aber trotzdem passt so mit den Beleidigungen. Was sagen wir etwas Was Gleiches? sind sie sich gegenseitig am Beleidigen? Ja, oder was? voll. Ich will auch hören, das ist scheiße. Musst mal in meinen Stream hineinschauen, ist perfekt, dort hört man alles. Ah, Ja, nein, okay. will ich nicht Warte hören. mich mal kurz, sorry. Ich höre ihn nicht, er. Musst vielleicht ein bisschen zurückspulen so. Jetzt gerade sind sie Ja. auch beide am Lachen so. Wir sind einfach Seelen vereint. Wir müssen einander hören, wir wissen genau, was der andere sagt. Ihr hasst euch so abgrundtief, dass ihr hört einander auch ohne euch irgendwie müssen mit den Headsets hören. Genau. Was geht's, Landy? Was geht? Oh, was Länder Fufun hat geschrieben? Ja. Und wo ist meine Fufun? Fufun! Gogo was haben wir Power jetzt Jailer! Meine Fufun! Nein, ich habe ihm geholfen. Ah, das ist doch die Banne. Probieren. Was war schon da für Wallride Action? Ja, keine Ahnung, ich will ein bisschen Action reinbringen. Ist so langweilig, nur über den Mount Chiliad fahren. Nein, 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 yo, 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 ey, hör auf. Ich bin Gemein. goldig, ich darf das. Und jo, was geht, Murat? Willkommen zurück. So, wo ist das denn jetzt? Freund Bike. Oh du. Ich glaube, ich habe ein little bit verkackt. Oh nein. Ah, genau, Stirnband, sie mal anwechseln. Maybe, ja. Chronik, Maybe, wenn ich will, Keine Stefan Chronik. blocken. Da ist es. Maybe. Ah, diese. No way, no way. Da soll er abreißen. Nein, Ain't no kein mountain high, ain't no valley low, ain't no river wide enough, baby. So. Ah, Samti ist auch dabei. Okay. So, nochmal Reiser TV. Ich hoffe, das klappt. Moruk, bei dir hoffe ich auch. Viel Glück, dass das Ah, du klappt. Laffe, Alter. Ja, es Ich ist bin Mercedes. Schon drauf Der gewesen. Mercedes hat eine breite Reifen. Ja. Aber scheiß Checkpoint verpasst. Nach dem falschen Auto. So, jetzt machen wir noch einmal für Simone. Also ohne Verkehr wäre die Map schon ein bisschen Ding. geiler. Reiser Kiri und danach machen wir für Santi noch Ja, fahr gegen ein die Zahlen. zweimal Schraub. Vielleicht klappt's ja. Maybe, maybe. Ey, Mach Digga, ich gleich, GTA mach fuckt ich. so ab wenn's Dings. Nice. Aber das Auto, wo wir jetzt haben, das gibt's ja gar nicht so irgendwie. Ich habe das noch nie so gesehen. Keine Ahnung, ich kann nicht. Weil die Reifen sehen hure breit aus. Ah, so, genau. Ja, es ist auch smooth zum Fahren eigentlich. Ich fahre wieder ein bisschen scheiße, aber sonst ist es eigentlich geil. Der Jagos ist auf der Party, okay. Vielleicht hat er einen DC. Disconnect. Ja, maybe. Bye, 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 mein Drache des Hallo, der Jagos. Ja, dich will ich jetzt nicht Ja, hören. nee, Sag mal das ist etwas, gemein. Mr. Smoker. Hallo? Ah, geht doch. So, sehr schön. Aber wieso willst du mich nicht hören? Das ist ja hure mies. Le, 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 Ja, le, und la, und i, und der Tamer, und der... Ben, je sais pas, aber es ist Sehr, Ja, oui, Baguette, Baguette. Es hat 98 Ich warf ihm einen Dings. Backstein auf den Kopf. Eis will. Ich will fumer, Und ich bin erst beim 48. Ah. Ja, Oui, je m'appelle, comment tu t'appelles? Oui. Was mit Güte? Kakü. So. Wo ist Freunde? Da ist Freunde. Hat jetzt funktionieren getut alles? Ja. Wirklich? Number one. So geil, Alter, so geil. Und ins Spiel beitreten. Ich schicke dir nachher auch noch eine Einladung wegen meiner Crew. Es ist einfach wegen der Fahrbahn, falls du mal ein Auto machen willst. Ja, aber wichtig ist jetzt einfach mal, dass die unsere Crew reinkommt. So richtige Rennen und so. Ich komme auch extra wieder in die Odin Crew rein. Gut. Okay, Alle müssen in die Odin Crew. Das ist richtig scheiße. Was für eine Crew? Odin Crew. Odin Crew. Ah, ich muss nachher einfach da Gang beitreten, oder? Genau. Okay, wie geht's? Ja, meiner könnt ihr auch. Es ist nur wegen der Also, Fahrbahn. ich stimme mal zu, Ram, Ram, Ram. So, ich kann dir wenigstens zuschauen vorerst noch. Voll easy. Ich auf Meisterschaft hoch. Wir haben den Durex verloren. Ah, sind jetzt auf Max. Okay, scheiße. Yay, Murat. Hey, ist egal. Relevant ist, dass ich euer paar Autos klauen werde. Hören aber nicht, yay. Das ist noch nicht oben. Ja, was? Wo ist das Problem? Zu wenig hoch, oder? Aber ich zeig dir gerne, welche Autos du online klauen kannst, statt dass sie kaufen musst. Das sind die meisten, die unter 65 bis 70.000 sind. Ja, die, die auf der Straße sind, oder nicht? Ja, aber eben nicht alle. Nur die, die unter 65 bis 70.000 sind. Ja, mich interessiert eher nur solche Autos wie Muscle Cars und so. Ja gut, weißt du, du brauchst schon auch super Sportwagen. Ja, sicher. Aber für das kann ich auch die älteren Modelle Supersportwagen holen. Ja, ich zeig dir dann, welche das du brauchst. Murat hat schon recht, eben der Zentorno an 700.000. Also Bochum unbedingt ist halt auch Ja genau, Santi. Stimmt fast. Ja genau, hast du recht. Das ist ein richtiger mieser Scheißbox. Muruk, bist du am Streamen? Ich? Nein. Ja, ich hab gedacht so. We do now Twitch first time. Ah, das wollte ich mal testen, genau. Leute, später muss ich dann kurz den Stream von mir auf YouTube beenden. Ich will Oh einmal nein, ich auf bin wieder Twitch voll. Streamen und gucken, ob ich mit einem anderen Headset dann nicht so komische Dinge habe. Und da bin ich jetzt beim letztplatzierten Green Jay. Wey. Was macht der Der letztplatzierte? erste Platz. Nein, der viertplatzierte natürlich. Ich mache, you spin me right round, baby, right round. Ja, die kommt safe mit. So langweilig der leider Ich warte jetzt noch kurz, bis sie von der Jagd zurück ist. Aber Ich werde euch auch noch einbraten. Kannst nicht mal anständig fahren, Mann. Oh, Scheiße, ich wollte eigentlich nur eine Kettenanlage. Das ist wahr, auf so Maps bin ich gar nicht klar. Hochziehen Komm mal, brauchen wir so zu mir führen oder so? Und runter. Auf und runter, Welle-Style. Du musst Welle-Style machen, dann fliegst du weiter führen. Passt schon, passt schon. Einfach für Sadler. Was? Jetzt muss man da durch den Tunnel rennen. Ist das euer Ernst? Weißt du was? Kann man nicht das... Man kann kein Auto klauen. Ficke da. Ja, logisch nicht. Das ist Verwandlungsrennen, sowas geht da nicht. Was geht da nicht? Autos klauen. Ah cool, Mann. Fliegt schon wieder das Auto. Aber Mann, hey. Das gibt es Eigentlich hätte man Verwandlungsrennen, mit dem das gibt ja, das ist Falschen Modded am PC. Nichts verstanden. Aber das siehst du dann nachher, wenn du dort bist. Wenn du so einen Tunnel siehst, wenn du mit dem Fallschirmauto So runterkommst. Du siehst einen Fallschirm. Nein, du kriegst... Nein, man kriegt schon so. Ja, du musst schauen. Nass. Was soll der Scheiß? Oh, meine Frau hat Musik draufgeklatscht, stimmt. Aber ich bin gleich da, Jungs. Warten wir kurz noch Minuten. Ah, geil, geil. Alter, so langweilig, Mann. Ich muss grad schwimmen. Bei Punkt 88 müssen wir schwimmen. Viel Spaß. Oh, ich habe ihn über abonniert. Das ist es. Ja, es gibt... Schade, ich hab gehofft, das ist irgendwie so eine coole Wallride Map oder so. Aber nö. Aber es ist schon geil. Okay. Nee. Auf Twitch zu. Kannst du machen, Samti, aber ich guck mal. Einfach ganz leise stellen zuerst. Weil ich will gucken, ob das so komisch klingt, weil das springt irgendwie. Und also deswegen. vom Boot Verwandlungspunkt oder wirst du das Auto? Bitte Simon, alles gut, gern geschehen. Punkt 93. Sie jetzt oder ist sie immer noch? Gut. GG. Aber vorhin gerade noch online. Du Wichser. Du Wichser. Mann. Ja, die bekommst du öfters, das ist ein bisschen beschissen. Rat mal, Okay, wer sie ist nicht als hier. In dem erstes Fall. im Ziel ist. Das juckt mich so nicht. Easy first try. Wo fahren? Genau. Joseph, Sag's, wait es on ist me. Nur noch Lass mich nicht allein. Farbstoff Sturz. Digga, das ist so Das tut traurig, mich der wundern. Scheiß, Alter. Wie ich das Gell, schau das an! Schau, wie ich spawn! Look at this dude! Paradies mit Blut drauf. Was für Ich will nicht mehr so respawnen. Jetzt Ich hör will nicht mal mal, respawnen, Alter. ich bin Digga, gestorben. weißt du, Mit dem Boot. du, jedes Mal, ich sag's dir immer wieder, Digga, es heißt nicht respawned. Es heißt respawned. Brudi, du hast, glaube, einen Kommentar bekommen. Bist du das? Ja. Kommentiertes Kommentar. Jo, Kevin, was geht, was geht? Raul, es ist so traurig. Darf ich ins Ziel fahren oder noch 17 nicht? Minuten einpunkten. Chill. Wieso nicht? Gib ihm. Ich muss warten, hallo? Wenn er lahm ist, ist er lahm, das ist das Problem. Ja, nein, weißt du, es geht darum, dass wir alle die Map können beenden. Vor Ziel, nicht, dass so ein bisschen das Gefühl hat, er ist jetzt Erster, weißt du, ich kenn schon die, weißt du. Nein, warte, Wer du hat musst das jetzt schon nicht so fertig bitte? fahren. Und nachher kommt er um die Ecke geschossen und zamm ist er im Das ist Ziel, geil weißt gewesen, du, kennst du Ich die hätte sehr Bitch gern oder? gespielt. Ja, das sowieso. Ich schaue dann schon. Das Oh shit. Ja, das Aber Oh, ist schau, Scheiße. das Einzige, was ich machen kann, das ist so Ich komme, schnell. ich komme, ich komme. Richtig geil. Ja. Jo, Melissa, was geht? Ja, was, Moment, Ja, ich muss beendet noch das kurz Rennen. lesen. Jaylee, ich habe ein Smiley. Oh, okay. Ah, so. Ah, jö, dein Baby wird kommen. Oh, jö. Ja, dann, gratuliere. Gratulation, ja. Er ist nicht weitergefahren als Boot. So. So. Oh, du, nein, mach das gescheiter nicht. Also, da fühle ich mich ja geehrt so, aber überlegt euch gescheiter, was euch wirklich gefällt. Green Jay, siehst du, was für eine geile Art ich stehe? Ist doch normal. Ja. Und die Map hat sehr viel Spaß gemacht. Das glaube ich dir. Spaß gemacht. Ist sicher cool Ja. gewesen. Wäre ich Das ist jetzt super Map das dritte gewesen. Mal in Folge auf dem ersten Platz. Wie bist du eigentlich dort gelandet? Ich bin hochgefahren, bin schnell gewesen, bin über den Punkt unten geflogen, über den Verwandlungspunkt, wo zu Fuß war. Aha. Und dann, ja. Und dann spawn ich einfach dort rein wieder, und wieder gestorben bin. Danke dafür. Hä? Ja, moin. Das ist richtig geil gewesen. Ich hau's dann, Jungs. Ja, dann hau's mal, hau ab. Ciao zusammen. Du Schafsäckel. Mit der Gruppe verlassen, okay, oh scheiße. Was ist da los? Was jetzt, freier Modus oder was? Ja, voll. Jawohl. Genau. Hat über der Map. Dann mache ich, kann ja glaub voll, ich mach Map. Hier mache ich, immer mache ich. Weil wir haben ja den mach ich, Murat okay. dabei und der fängt erst gerade an und der muss jetzt da zuerst mal ein bisschen üben. Das Level schon. Ja, schöne Level Anfang 5. Nice. Ah, scheiße. Oh. Oh shit. Nicht gut, Ja, nicht das gut. ist möglich, Joseph. Das kann sein, das passiert ab und zu. Aua. So. Okay. Alter, entweder spinnt mein PS4 oder das Game spinnt bei mir. Wegen? Nö, wir sind alle, glaub's, noch im Ladescreen. Ah nein, ich Voll. nicht, aber Bei mir ladet es auch noch, du bist nicht ganz. Voll. Es ladet wirklich immer hure lang. Das ist Da normal musst du so. jetzt wirklich keine Sorgen machen. Ja, GTA 5 ladet immer ultra lang. Ich sehe jetzt, bewegt sich der wohl. Ah, dass sie keine Verbesserungen für das gemacht haben. Die 6 Ja, Jahre. Rockstar halt. Ja, ist schon. Ah, früher. Was startest du Filme? Okay. Okay, also weißt du was, ich mache jetzt da die Übungsmap auf für uns zwei. Dann, der Ruid, kannst du eine Map auftun für euch noch? Dass wir da kurz können ein bisschen üben und ihr könnt euch in dieser Zeit ein bisschen ablenken. Ausser ihr wollt auch einfach ein bisschen Spass haben. Ja, ich bin gern mit euch im Fall. Ja, Alles klar. Ja, easy. Lad In dem Fall einfach nicht go Punkte einsammeln, weil sonst eben sind wir halt fertig. Dann fahren einfach. Ich habe überall ein paar Sachen aufgestellt, so Spiralen und Wallrides und so. Easy. So. So, was muss ich irgendetwas machen? Noch nicht, ich schicke gerade die Einladung. Okay. Du musst auf das Handy Pfeiltaste Eben, nach oben. Einladungen kannst du dann mit Dann dem in den Handy gedrückt, annehmen, dort X im drücken, Game. dann musst du warten, Du musst bis nur die mit dem Aufdrücken, weißt du, das Steuerkreuz. In der Mitte Bitte. Nachrichten, XXX oder aber du siehst dann im grünen Schirm X. Es kommt nicht wie PS-Einladung unbedingt. Also gebaut habe ich die eigentlich zum Schauen, mit welchen Töpf dass man alles einen Wallride oder eine Spirale raufkommt. Also nicht wundern, dass ein paar Spiralen anfänglich komisch gebaut sind. So, super Sportwagen und gut, Einstellung bestätigen. Von Ah, wo ist letztem denn Job alle. Ah, ja. Jo, dich habe ich auch schon eingeladen. So, und Ja. was soll man nicht machen? Nichts sollst du nicht machen. Aha, doch, Checkpoints sollst du nicht einsammeln. Die Map heißt Das ist einfach ein bisschen üben. immer. So, gut, dann fangen wir mal an. Nein, 100% nicht. Scheiße, fick du. Welches So, Auto? Nehmt irgendwie XA21 oder so. Also ihr ist egal, ihr könnt nehmen, was ihr wollt, aber der Dings, der Okay, hast du Murat, genug, Simone? Murat, nimm du ein XA21, ja. ETR, FMJ, GP1, Infernos, Italia GT, Nero, Osiris, Pin. Du musst ein bisschen schnell machen, hast nur noch ein paar Ja. Sekunden. XA hast du gesagt, gehabt? Genau, XA21. Ja, 21. Eine. Super. Hast du X-Druck drauf? Ja. Super, perfekt. Und dann nochmal bereit. Oder den Charakter siehst. Hast du noch den GTA-Modus? Weil Ja. dann können wir ja auch noch unsere Autos geben, damit der bald testen kann. Auch. Ja. Alles dran gedacht. Ist der richtige Auto oder doch nicht? Ich sehe es gerade noch nicht. So scheiße geworden, seit ich noch Muravadas Videos Mit abknallen? Nein, ohne. Wir sind da zum ein bisschen gechillt, Spass haben, üben. Ups. So, Murat, Ja, wo das bist richtige du? Auto. Da, Da. ja, perfekt, das Richtige. Also, lueg, wir folgen jetzt mal diesen Dinger da. Jetzt da hast du den ersten Checkpoint, den sammelst du mal ein. Und ihr macht einfach, was ihr gerade Bock drauf habt. Ui. Gut, also und jetzt nicht da die Spirale Oh, da shit. Vorne, sondern der halbe Loop da. Und da fahrst du einfach ganz normal, fahrst mit Speed drauf. Und dann schaust du einfach, dass du drauf bleibst und oben dann am Schluss einfach wieder raus rausfliegst. So. Oh, ich kann den herstellen, okay. Noch einmal. Ja, eben, das ist ein bisschen die Schwierigkeit, auf dem schmalen Ding drauf bleiben. Lass dir Erst einfach Mal ist Zeit, gegangen. übst da. Easy, Zweite, erst mal, ich bin schon mal drauf gewesen. Egal, ja, möglich. Ja, also ich will sehen, dass du es dreimal gemacht hast. Einmal glaube ich dir jetzt. Aber zweimal will ich noch sehen. Okay, sehr schön. Jetzt das zu. Okay. Perfekt. Sehr schön. Jetzt probier Wunderbar. mal gerade wieder Wunderbar. landen. Mit dem linken Stick kannst du so ausnavigieren. Also kannst Voll, mit dem linken Stick kannst du in der Luft dann drehen. Oh nein, jetzt ist er rausgekommen. Die hier. Okay, dann stört euch sicher nicht mehr. Kannst du das Auto. Und Oh nein, explodiert. ist explodiert. Hast du gut gemacht. Ich meine das noch. Ja, die wollte ich. Stimmt. Ja, jetzt bist du aber noch nicht auf den Füßen gelandet. Ich will noch sehen, wie du auf den Füßen landest, Bro. Also auf der Reifen. Auf der Füße. Das lasse ich gelten. Das lasse ich gelten, sehr gut. Ah, das muss noch ein besserer gehen. Ich war auf 6. So. Ah, so weit. Ey. Ja. Das sind sie ja. Egal, egal, kannst ja nachher nochmal, ist ja kein Ding. Dann machen wir diesen da. Ja, und ich bin schon draußen. Hallo. Ja, die sind am Anfang ein bisschen tricky, aber die hast du sicher auch schnell. Ah, den Helm, der ist nice, wenn du Leute aufhebst, aber ich mag den nicht. Ganz ehrlich, der Reisakiri-Helm. Musst, wenn du dort, wenn du oben in die Kurve reinkommst eigentlich, dann musst du so ein bisschen anfangen tippeln beim Lenken. Nicht wirklich so einfach den Stick hin und her, sondern hin und her tippeln. Chance, wenn du angreifst, dass du das Schild bekommst für 2, 3 Sekunden. Schön. Und no, das irgendwie, keine Ahnung, jedes Mal, wenn du Gut, angreifst. einmal perfekt geschafft. Sehr schön. Ich bin stolz auf dich, mein Schüler. 30 Sekunden oder so, I don't know, irgendwas halt, aber so mit Aufheben, Jetzt ist rausgeflogen. schade. Schade, schade. Macht dir nichts, hat jetzt Ganz so, Zu viel bei der Geschwindigkeit. Spirale musst, bei der Spirale Ja, voll. ist ja umgekehrt. Und du Also am besten machst du, du fährst ein bisschen mit Speed rauf und dann, wenn du da oben bist, gehst du wieder ab dem Gas runter ein bisschen. Ja gut, aber das ist auch wieder something. Man hat ja eigentlich. Also dort dann auch anfangen beim Gas ein bisschen tippeln so. Den man bekommt. Ah, so. Ja, auch irgendwie uns. Was ich halt schade finde bei den Helmen. Immer, hat jemand Brawl Stars? Nein, ich hab kein Brawl Stars. In dem Sinne, Was ist denn das? Ein Handygame oder was? 10 Sekunden Hä? keine Spritze benutzen musst Darf du dein ich zählen, Teammate, da kann ich sondern du auch stehst was tun. automatisch auf. Dann wäre der Helm wieder nice. Was ist? Was willst du? Darf ich ins Ziel? Da kann ich am Murat zunehmen. Auf damit Nein, ich habe ja gesagt, nicht den Punkt folgen. Aber ich mag ihn halt auch. Einfach den Murat zunehmen. Ich hab den Helm gerade. Ich kann ihm helfen. Der Murat soll am Schluss das Geld haben. Aha, alles klar. Ah, geht das? Ich kann meine Dinge transmoggen. Weil das hat er dann verdient, wenn er die Sache abgeschlossen hat. Ich bleib mal ein bisschen weg. Wir machen das für ihn jetzt da so ein bisschen, weißt du, mit Belohnungssystem. Ja, Da das gefällt's ihm sicher besser. Gell, Murat? Das ist viel besser. Ja, wäre viel besser, ne, Santi, aber ist immer so. Ich bin bestimmt jetzt gerade mit meiner Cam, ne? Bio, das ist zu Ah, schwierig das ist zu okay. machen oder die Kunden. Ich bin auf der Kreis gekommen. Gary! Nur noch 8 Tage. Ja, Fufu, 8 Tage. Was ist dann? Und gehe in die Ferien mit ihm. Dann gehen wir auf Kroatien, gell, Brudi? Ah, Nein. Okay. Genießt. Oh, ganz einer da. Ja, danke, danke. Immer gerne. Ey, Mobbing. Ich würde mal mit dem fahren. Das ist Nicht gut. den Lehrer mobben. Ui, ich gebe ihm dir da wieder. Wie läuft's, Murat? Also zweimal schön durchhaben. Das Problem ist, wenn ich mit Anlauf reingehe. Ja, voll. Ja, fahr mal ein bisschen langsamer dort. Bitte. Also Gas geben und dann wieder runter vom Gas. Also, Oder look, was eigentlich langt's, wenn du von da aus, wenn du so von Lange da sogar aus von da Gas aus. Look, gibst. look, Ja, voll. von da aus den Looping fahren. Ja, aber er hat halt X21 ist, untuned. X21 ist auch ein Beast für Wallrides und so. Und alles. Aber eben, für so irgendwann Stunts. einmal mit der platten Reifen muss es auch können. Nein! Ja, dann. Ah. Nein, dann. Oh, ich bin Ui, Sie, Kroatien, fertig Schweiz und fertig YouTube eine Woche, ja Mann. Ui. Ah. Sauber. Ich schießt aus dem Ding. Du übst einfach so lange, wie du denkst, brauchst du, gell? Wenn du denkst, dass es jetzt langsam so ein bisschen im Griff hast, dann sagst du mir, dann machen wir weiter. Green Jay, sollte ich eine Wallride Map oder so eine Map aussuchen, wo easy ist, wo auch so Sachen hat, aber halt so mit Rennstrecke und so. Ja, weißt du, wenn euch langweilig ist, dann gönnt ihr nur, ich bleib mit ihm da und üb. Nein, weißt du, für ihn denn das so lernen kann. Ja, dann ciao zusammen. Ich hab so, ja, komm. Wartet bis ihr mit mir So, Maps keine Internet für Streams. Jetzt hör mal auf, du kleine Bitch, Alter. Geh mir nicht auf den Sack. Digga. Alter, ich kick dich jetzt gerade aus der Party, Mann. So. Autowechsel. Die Post, yalla. Nein, stimmt, ich komme ja mit dem auch interrupt, ich Idiot. Alter, du kleine Nutte, Mann. Der kann gar nicht gut. Los, go. Ja, dort oben, also eben, sobald du dort am Wallride, also, look, Ey, komm mal zu Jungs. mir, Brudi, komm mal zu mir. Warte, bleib stehen. Versicherung. Nimm mal beide Versicherung. Ey. Hey. So, look, eigentlich es langt, wenn du jetzt da schon losfährst. Du musst gar nicht so viel Anlauf holen, weißt. Ich versuche es eben mit dem Anlauf. Weil ohne Anlauf ist es eh einfach. Ja, nein, weißt du, in den Maps kannst du ja auch abbremsen. Kannst mitzocken, wenn du Bock hast. Ist ja nicht irgendwie, dass deine Bremse dann ausgeschaltet wird oder so. Josep, du weißt mir, wenn es explodieren wird. Ei, scheiß Ding hat's nicht. Ich sag ja, ohne Anlauf geht's fix. Oh, Easy, Kein easy. Problem. Steh auf, los. Ja, weißt du, es Interessante gibt ist halt ja- einfach teils Sachen, wo du ein bisschen ohne Anlauf machen musst. Ja, das so oder so. Aber eben, ich sag ja, ohne Anlauf ist einiges einfacher. Mit dem Anlauf zu meistern, das ist das Witzige. Scheiße, klappt nicht. Josep, komm da und mach es. Es Duell. Ah, egal. Tschüssi. Einfach krank. So. Machen wir mal die nächste. Willst du das nächste machen? Okay. Gut. Also, in dem Fall dahinter. Ah nein, stimmt nicht, stimmt nicht. Stimmt nicht. Oder schon? Oder nicht? Nein, da hinten ist der Dings. Okay, dann da vorne ist Josef, der, Sniper, Sniper Battle. Der Wallride. Jetzt hast du da natürlich mit der billigen Auffahrt, aber die ist gedacht für die Töff eigentlich. Und das da hinten wäre die normale Auffahrt. Okay. Okay. Oh, sorry. Also wie du willst, kannst du natürlich auch den Checkpoint dort hinholen, gell? Wenn du willst respawnen, ein bisschen näher. Ja. Nee. Tschüss. Also du kannst auch dort anfangen, gell, wenn du willst. Wieso? Ich will Dort ist halt Man einfach muss die ja Auffahrt beides können. einfacher. Ja. Und was ist mit dem scheiß Gebüsch da, wo nicht kaputt kann? Ja, das ist das göttliche Gebüsch, das. Ja. Schön! Ja. Stamm drin. Perfekt. Okay. Punkt 1 hast du geschafft, ich will es jetzt nochmal sehen. Assi? Das ist heftig, Santi. Ja, schön. Okay, Wallrides, die hast du langsam, die weißt, wie es funktioniert. Mal Ja. gemacht, glaube ich dir. Ja, ungefähr. Ungefähr. Auch wieder immer tippeln einfach. Ja, vor allem vor dem Sprung nicht mehr Gas geben. Voll. Und dann kommen wir da hinten zu der Spirale. So. Und da, Ja. wieder zuerst wie beim Wallride Aber und nicht dann die einfach Decke. tippeln. Hat der Krieg angefangen. Aber Also und der habe ich im Fall extra ein bisschen unsmooth gebaut, weil auf den Maps ist es meistens auch so, dass sie Naja, unsmooth hat sind. schon gestartet. Zu langsam gewesen. Egal, lass dir Zeit, lass dir Zeit. Alter! Ein bisschen Zeit muss sein. Josef, komm mit Sniper Battle. Sicher. Und dann kommt das Training von ganz allein. Gestern. Du. Ah, das bist du, sorry. Du bist nicht du auf mich am Schiessen. Dort ist er. Ja, wieder zu tief. Zu langsam. Alter, wie geil der Motor ist. Du bist Chaos, Maus. Nee, ist ja gut. Ich habe einen neuen Centauro. Jups. Schön, schön. Oh Mann. Wieso bist du die ganze Zeit am Respawnen? Ich? Mhm. Ah, ich bewege mich einfach nicht, darum blinke ich die ganze Zeit. Ah. Wieder zu schnell. Du kannst das. Ja, Samti, das glaube ich dir, dass du das gerne machen wirst. Voll drauf. Ich komme Wir nicht können nachher verfolgen. noch mal Mach ohne probieren. Ich Nachricht. sag nicht nein, ne? Also brauchst ja auch, wie du siehst, schon nur für den Hangar, für Axt, für genug Waffen von denen. Eigentlich müsste ich hier irgendwie 20 mal Raizakiri und 20 mal Shroud machen, damit ich mal endlich alles von dem bisschen hoch machen kann. Zumindest alles auf plus 6 bringen. Komm, Boxfight, Boxfight. Bam. Ja, moin. Und gell, Murat, du kannst Boxfight. jederzeit mal als Geisel Autos klauen, wenn du willst. Nö, ja. Stimmt. Was ich euch anbieten kann, wir machen einmal stumpf, also Schreckensbehemoth, einmal heroisch. Einmal wieder Schreckens, einmal heroisch. Aber ich will das Auto klauen, was macht denn eins gut? Boxfight, drei Waffen. Das ist Box. Schon wieder. Der war nice gewesen, ja. Alter, wie zäh bist du, Mann? Ey, aufschiessen. Das frage ich mich auch gerade. Ja, Und jetzt Digga. gerade mit dem Sandwich noch dazu. Kennst Ja, jetzt ist gegangen. Okay. du? Aber mit so Handteil einfach. Es hat ja extrem lang gedauert. Ja, schon. Ih, dein Blut ist da so verschlirkt am Boden, Mann. Probier mich zu holen, aber ohne Waffe. Aber nur so mit Boxteil. Also nur mit Axt und Kran. Ja, das ist schwer, ja. Ich habe Steinaxt. Aber lass dir Zeit, Brudi. Ich habe eine Steinaxt. Die macht immer runter. Hier, Steinkriegsball. Das ist ein Schatz zu. Ey! Schau, er ist noch so motiviert, dass er jedes Mal sogar noch mit dem Auto zurückfährt. Voll. Ohne Respawnen, voll cool. Oh, you did it! Ja, das hat Wey. der Versuch hat geklappt. Schön. Jetzt muss es nochmal dreimal klappen. Jetzt noch 10 Mal. Jetzt so 100. Das sind also noch 30 Mal. Scheißegal, Alter. Und wenn's noch 300 Mal sind, wir bleiben da. Sicher. Ich weiß schon, ich weiß schon. Früher hab ich zwar schon so eben, weiß ich, 4 Jahre nicht mehr gezockt. Schön. Ja, perfekt, Brudi, perfekt. Nope, kennt ihr nicht, okay. Und auf alle vier Räder wieder gelandet. Perfekt, Alter. Ja, geil. Das sind eigentlich so die Grundlagen gewesen. Da hat es sonst noch so den Looping, den du noch kannst ausprobieren. Das solltest du vielleicht auch noch machen. Das ist eine ganz grosse Lupe. Genau, genau. Und dann hast du die Grundlagen eigentlich. Der Rest ist nur noch üben. Josep, Voll. Gell ist richtig. Brutal, die Waffe. Boxfight. Komm mal, Hand. Also meinst du jetzt die Serie, Monster Hunter World oder Neverwinter? Sehr schön. Nicht Dschungel. Ja, aber du da. Das ist ein bisschen ernst. Oder Ah. er soll mal probieren, den Looping und gerade nachher den Wallrun. Aber nicht mit Vollspeed natürlich etwas machen. Also, Murat, du hast es gehört, du hast eine neue Challenge bekommen. Ich kann nicht mal Hälfte leben. Ja, das kommt dann auch etwas Johann. Ja, er schießt. Krass für dich. Okay. Guck mal die Berg und so. Aber ich würde eben nach dem Looping nicht gerade Vollgas, weil das ist schwierig. Ja, eh. Schön. Aber lass ihn probieren, lass ihn probieren. In die Ecke hingeflogen. Er merkt es dann schon. In die Ecke hineingeflogen. Scheiße. Ja, ich bin ein bisschen Millimeter zu weit links gewesen. Ah, Yucatan. Yucatan. Oder Yucatan do this. Ne, ist ein Modul rausgekommen, also mit 16 jetzt, und jetzt haben die Alter. Alle Charaktere überarbeitet. Ui, Ich habe das mal angefangen zu spielen, weil du ich bin dort wieder einen A-Damage. Das ist Heiler ein hast, Vorteil. Der durch Damage machen Du musst jetzt die Gruppen hochheilt. durchkämpfen. Und ja, das geht jetzt endlich. Und das Spiel erkennt dich dann auch als Heiler und nicht als DD. Das ist immer scheiße bis zum Netz halt. Alle hoch, keiner verreckt und So, Pussy. Wenn der Damage Output nicht da ist, dann machst du sie. Purika haben wir nur in der Mitte Sauhund. bei dir. Okay, und ich war irgendwie hat's nicht geladen, ne? Ist das richtig so? Sorry. Was spielt ihr dann? Sag mal, was ihr spielt. GTA 5. Willst du auch kommen? GTK. Ja, da, Brudi, alles gut. Spiele dir gut. Spiele dir gut. Okay, ja, sonst sagst du, gell? Sonst sagst du einfach. Ja. Bist herzlich willkommen bei uns. Hä, was? Es hackt schon wieder ab, Brudi. Was hast du gesagt? Bist herzlich willkommen bei uns. Hä, was? Bist herzlich willkommen bei uns. Bist herzlich willkommen bei uns. Wie oft willst du noch? Bist herzlich willkommen bei uns. Rudi, hast du mich gehört? Bist herzlich willkommen bei uns. Rudi, hast du mich gehört? Bist herzlich willkommen bei uns. Er ist aufs Klo. Rudi. Okay. Hat's funktioniert schon? Nein, nicht ganz. Peinlich. Ja, wieso? Nein. Was ist da für Kack-Shotgun? Ja, bin ich One-Shot. Ich lass mich. Die größte Müll-Shotgun. Trau dich. Shotgun. Pozdrav. Hat der spielt nicht. Alter, jetzt haben wir Stopp. Bin da. Und? Oho. Hat funktionieren getut? Ja. Sehr gut, sehr gut. Ja, dann würde ich sagen, bist du jetzt bereit für eine Map, oder? Dann können wir es nachher versuchen. Alles klar, dann darfst du jetzt als Erster ins Ziel fahren. Das hast du dir jetzt gönnt. Das ist jetzt deine Gönnung. Oh nein, ich wurde gerade. Dein Win, deine Belohnungssystem. Ah, ich muss eh noch dort hinten den Punkt holen. Ja, aber das habe ich mir jetzt gerade auch gedacht. Das hat ja noch einen Punkt irgendwo. Also Leute, ihr wisst, erster Murat ist Xilla. Ein Shirt. Nee, das Shirt ist kacke. Das erste verdiente Bild. Aha. Der Beatrix ist auch schon vor mir. Ach, muss Schlange. Der vor mir bleiben. Oh, du guckst es auch noch Stream, nice. Was ist denn für Huki? Yeah. Boah. Freunde, ich habe eine lange Stunde. Alter, die Hupe, Mann. Jetzt haben wir Der Josef. Guck hier Pilze und hier Gelbes. Ach, das heilige Ritual. Da kein heilige Ritual. Und zwei. Oh, what the fuck. Ich bin viel zu weit, viel zu weit. Was spielen wir jetzt für eine Map? Eine, die ich selber gebaut habe. Laterne Quatsch, Herrgott, Bragus ist. Macht er hier so Kackzeiten hin. Du kleiner, kleiner Lutscher, du. Nein, vielleicht hier. Aber coole Trainingsmap. Dankeschön. Oh, wieso nicht? Aber wir rennen nicht schneller, wir haben Fahr ich auch zum ersten Mal. Ja, eben die habe ich einfach gebaut, um da mal testen, mit was für Töff, dass man die Dinger durchkommt. Mit dem Dreirad-Bike ist alles gut möglich. Geil. Ja, dann mach mal so ein Rennen mit dem Dreirad-Töff da. Okay. Das ist cool. Solange man nicht so einen Weitsprung machen muss. Oh, Randicke. Okay, das klappt nicht, ja. Scheiße. Ups. Sehr schön. Ah, schon wieder der gleiche Fehler. Oh nein, Idiot. Es ist einfach komplett still. Green Jay und? Geht nicht. Hoi Murat. Schau, das ist ein Muscle Car. Was mit denen kannst du machen. Ja, ich weiß, es ist nicht, dass ich nicht GTA 5 zocken kann. Joseph, wieso? Joseph, komm mal zu mir. Nein, das ist nicht, dass ich. Ja. Du kannst. Du bist frei, du bist Freund und Crew, also. Und steht das Also, ich noch nicht, aber ich glaube, ich habe für Crew noch nicht einladen bekommen. Nein, ich habe das schon frei. Als Crew So, hallo. Hallo. Joseph, komm da. Du meine Farbe. Oh, Perla, Perla, Perla. Kommen die hierher? Ja. Ich habe mir das anders vorgestellt, ich schwöre. Habe ich jetzt irgendetwas verloren wegen dir, oder? Nein, Mann. Der Mensch ist unsterblich. Er ist aufgenommen, oder? So, jetzt muss ich da mal schnell. Was ist das, Mann? Wieso kann ich das nicht überspringen? Smoker, wie findest du meine Farbe? Es ist cool. Das ist so Ja, türkis. Oh, shit. Ja, den komm aufpassen. Nö. So, also ich habe dir eine Einladung zu der Crew geschickt. Neue Sachen spawnen, aber Ich habe irgendwie so eine komische Videosequenz. Ah, okay. Mit so einem Typ, wo halb am Fliegen ist. Oh, nicht das Pferd hauen, nicht das Pferd hauen, das ist Tierquälerei. Ja. Wünsche ich starte schon nicht. Das Pferd hat. Ist tot. Hat überfahren. Das Pferd hat übergefahren. Stigi! Hallo, Stigi! Okay, also was für eine Filmsequenz hast Steht denn ein du Hund, jetzt? dort ich auch den- Keine Ahnung, das ist so hure Ich schau, wie komisch ich fahre, aber es gewesen. ist, Dings. Jetzt bist du aber Silber. fertig, oder wie? Also Ja, das ist jetzt Baum- fertig. Kurve. Okay, dann mache ich da wieder eine Map. Smoker, So. wir lassen dann die anderen ein bisschen vorfahren, gell? Ja, wo kann man überhaupt den Dings, wo kann ich eine Einladung für eine Crew entgegennehmen? Muss ich für das? Musst du auf Online Du brauchst und Social dann Du brauchst Social Club. hat er. Musst du auf Online und dann kannst du dort Einladungen zu Crews shit. hat's glaub, oder? Oder irgendwie Crews oder so, Crew Beitritt, irgendwas. Steht auf jeden Fall mit Crew. Ich muss mal kurz erstmal Social Club anmelden. Hat er auch gerade eine geschickt. So, Murat Khan. Safe kannst du mitmachen, safe. Hey, Dubset, was geht? Stigi, Ja. hallo? WW. Josep? Hier da. Oh Mann, ich mag diese Kettenchen nicht. Ja, Grünchen, bist du bei meiner auch schon mal beigetreten? Ja. Ja. Okay, der Fuchs macht Mucke. Der spielt. Was spielst du? Was ist das? Eine Animation, ne? Also Emotes in dem Sinne. Nein, aber ich mach dann nächstes Mal das nächste Auto mache ich so Doppelcrew fahren. Gut, Fuchs, wir machen jetzt einfach Nice. Schreckens, einmal Heroes, einmal Schreckens, einmal Heroes. So in dem Sinne. Oh, ich hab gedrückt. Es läuft einfach nicht. Weil So. Rahm ist ja auch grün, glaube ich, oder blau. Bist du der Map, Grünchen? So, ja, voll jetzt. Ich schicke euch Einladungen. Ah, Rotfuchs hat ja geschrieben, ihr geht mal alle bei Rotfuchs auf seinen Stream und like da mal bitte. So für mich, wäre nice. Und wer bei Green G noch nicht hat, auch gerne, bitte. Gerne, gerne. Ich freue mich immer dafür. Dankeschön. Danke für den vielen Support, Bruder. Was ist das für eine Scheiße, warum ladet das nicht? Bitte, Brudi, bitte. Oh Gott. Ja, jetzt nicht. Wenn man locker, was hier wieder von mich dann verzapft sind. Murat, beitreten. Komm, mein Junge, komm. Alter, ich bin gerade am Social Dings am anmelden. Achso, Tschüss mal. okay, ja gut. Wahrscheinlich, Okay, ja gut. wahrscheinlich Chaos Maus 3. Ja, ich weiß, den habe ich aus Versehen noch eingeladen. Der kommt Ja, aber den haben rein. wir auch lange nicht mehr gesehen. Der ist doch auch ein Willst du, dass er reinkommt? Ja, der kann schon auch reinkommen. So, Rotfuchs einladen, fertig, Mucke machen. Ist auch ein Schweizer, glaube ich, oder? Nein, Oh, doch nicht. Hm? nein, ist ein Deutscher. Wie hoch sind wir? Ist auch noch weiter benutzen. Ah, die sind noch nicht voll, diese Augen. So, jetzt Schreckensbehindert oder? Oder wie alle? Yes, alle da. Und let's do it. So. Aber hey, Grünchen, du bist schon gemein. Gerade direkt auf 34%. Das schafft er schon, die habe ich ja eingebaut. Aha. Ah, ja. Ah, ist das die, die im Golfplatz startet, oder? Nein, nein. Nein, ich finde die am Golfplatz, die wäre zu einfach für den Murat. Nein, er hat das jetzt so schnell, hat er das gehabt, Alter. Ja, das muss ich schon sagen, weil ich bin locker eine Woche dran gewesen, damit ich mal eine Spirale ankriege. Ja, voll. Und er hat das einfach so schnell aus dem Handgelenk geschüttelt, also das passt schon. Wir können wir schon machen. Eben vorher habe ich auch gesagt, dass er wird uns schnell überholen, wenn er so weitermacht. Ja. Also, online, Crew, Einladung, Original Road Vikings. Genau. Eigentlich. Annehmen. Ich Ja. habe dir auch noch eine geschickt, die kannst du dann einfach wegen der Farbe fällt mal. So, jetzt ist irgendwie der, wieder am Ladescreen, was auch immer. Voll easy. Ah, nein, nicht gern. Brudi hat mir noch einen Link geschickt. Ja, der Was ist das jetzt? Über das neue Zeug oder so. Ach so, ah, alles klar. Neuer Charakter, wie ist ein neuer Charakter? Ich will hier kein neuer Charakter. Nein, einfach wieder der alte nehmen. So, jetzt die scheiß Laterne weg. Was haben wir da? Ah Gott. Ja, der wird dir ja nicht helfen. Oh, Ladescreen über Ladescreen über Ladescreen. Ja, oh, safe. Nicht einmal der Tod wird dich vor dem Ladescreen bewahren. Ja, dessen Name nicht genannt werden darf. Ladescreen. Nein, scheiße. So. Der Face to ewige Face Feind ist geil jedes gewesen. Game. Ja, es geht. Ewige Feind jedes Gamers. Ladescreen. Voll. Oder Der der, eine, nein, der eine, der sie alle geknechtet hat. Ladescreen. Ach, wieder. Heinz Green, sie Ja, alle und zu knechten. sind Ja, Heinz ultimative Zauberspruch ist, let them böck them. Böck. So. So. Ich glaube, du müsstest, wenn du Dings machst, noch eine einladen. Ja, okay. Machen wir doch, ist kein Problem. Angenommen. Einladevorgängerin. So, eingeladen. So, Details geht hier, bla, und bla, und bla. Und bla bla. So. Sehr schön. Dann spielen. Sollte ich den genau gleichen Auto nehmen? Wie vorher? Ja, voll. Oder etwas anderes? Am besten nimmst du den. Ja, Ja, der kostet mich ja nichts, alles okay. Ist ja nicht schlimm, ich meine. Ja, genau, Tisch da. XA 21. Genau. Ja, das ist wirklich der beste Karre, den ich habe. Vorher habe ich auch aus Versehen den T20 genommen. Hey, Scheiße, ich habe keine Ahnung mehr gehabt. Ah, scheiße, genau vor weitem drauf, okay. Vielleicht jetzt die Spur, wieso, schade. Ah, das ist die. Ah nein, warte nicht, stimmt. So, also ich hol mir den Punkt und dann lasse ich die anderen vor, ja. Gut, Joseph ist schon vorne. Oh, niemand fliegt. Oder fliegt. Oh, aufpassen. Oh, Wey, willkommen. Ups, zu schnell gewesen. Ja, aber den Checkpoint Traffic. haben wir trotzdem. Muss ich auch nicht. Ich reagiere. Das ist schön. Und jetzt, Leute, Chill, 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 chill. Lass ihn machen. Okay. Oh, stimmt. Schön, Murat. Der nächste Punkt, oder? Hm? Green Jay, wo ist der nächste Punkt? Es flackert hier tatsächlich durch. Armes Viech. Ist am Arsch. Armes Viech. Oder hast du mein Intro schon gehört, oder? Ja. Wait, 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 wait. Und dann kommen wir da, ey, da sind wir doch perfekt, yeah. Ich bin hier Mann, Ah, einer hat's gefunden. Der hat's gecheckt. Ja. Ich war komplett am Arsch, der wird anfahren. Zurück, alles zurück. Nein, Rufus noch Laden. Aber wie es sich immer alle so kompliziert machen, ja. Wieso Das kompliziert? können Sie da dran, wie viel. Also dann, Wo die zwei letzten, die dort schon alle schon vorne sind, folgt mir. Gehen nicht dort rauf. Rückwärts gehen. Und nochmal Gas. Genau, rückwärts gehen und nochmals Gas. Kommt da vorne bin ich unten. So geil, Zum Mann. Die Straße. Genau, einfach runterfahren. Vergessen die Ich hab Röhren. doch verkackt. Ich hätte fast respawned. Vergessen die Röhren. Oh, jetzt ist er zurück. Ausser klar, ihr werdet gerade auf und auf die Autobahn. Das ist was anderes. Wieso seid ihr Ups, jetzt hab ich auch verkackt. Hoppala. Ich schaff's nicht. Du bist so leicht, aber ich schaff's nicht. Ja, ich weiß nicht, wie ich Ja, schaffst du schon noch, kein Ding. Da einfach die Straße entlang. Null! Das ist voll nichts. Das Beste wäre schon auf und auf die Autobahn. Was ist das für ein Spawn? Ah, okay. Tja, So fiese Map, aber. danke. Ich hab's aber direkt erkannt. Ich muss das noch, hab mich noch können retten. Und schlimm. So verlasst du. Ich hab nicht gewusst, wo es drüber geht. Puh. So gut. Ja, Digga, kannst du sonst mal kurz einen Moment warten, bis die anderen auch so ein bisschen da sind? Wieso? Ich bin der Erste wird. Nein, Murat muss Erster werden. Voll. Fertig. Also muss ich nicht, aber Doch, musst du. Das kann sein. Und wir haben Das schon wieder Ganze- vergessen zu wetten, damit du mehr Cash bekommst. Ja, voll, egal. Und der nächste da ist der Joseph. Ja, herzlich willkommen. Ist der Murat schon weiter oder noch nicht? Nein, ich bin Nein, gerade vorher explodiert, da bin ich also zum letzten Checkpoint da zurückgeportet worden. Ja, der ist mies, gell? Da hätte ich zwischendurch noch zusätzliche Checkpoints Das wäre freundlich gewesen von mir, gell? Aber so nett Ja. bin Ja, ich die ist schon nicht. ganz hin, oh nein. Wie fies. Die ist schon ganz dorthin. Nö, nö, weißt du, in meinen Augen ist, wenn du verkackst, dann verkackst. Und eventuell hätte ich vielleicht eben sollen sagen, dass das da eine Troll-Map ist. Ja, ich weiß, ich habe mir das eh vermutet. Ja, am Anfang habe sie mit der anderen verwechselt, wo dort die genau gleiche Rohr hat, wo man aber auch nachher auf die Autobahn muss. Ich Aber man weiß muss immer noch dann nicht genau welche. Es ist wirklich vielleicht nicht von dir, aber wir Ja, haben das eine kann gefunden, gut sein. die genau die gleiche ist. Die drei Röhrli genau dort. Nein. Aber wir mussten Checkpoints müssen nehmen. Und dann hat es zuoberst noch ein paar Pfeile gehabt, schwarze Pfeile, und dann hat man auf die Autobahn runter müssen. Statt dort oben den Weg entlang. Und die Map ist doch auch von dir. Oder ist das eine die, die mit den schwarzen Pfeilen? I don't know. Ich bin auch viel zu weit hochgefahren dort, aber okay. I Hey don't know. Josef, dann wenigstens ich will dein Auto. Yeah, jetzt habe ich auch einmal einen Tuned X. So. Auf der Autobahn. Denn das Leben ist wie eine große Autobahn. Nein, anstatt dort links durch weiterfahren, habe ich das gemacht, was ich die ganze Zeit heimlich am Reden war. Ja, aber Alter, Dertrix, kannst du jetzt mal warten, Mann? Ja. Was ist Ich los? warte vor uns. Ich hab's dir schon vor ein paar Minuten gesagt, Mann, Digga. Ja, ich kann uns ausscheiden, wenn ich vor uns hier warte. Oder? Chill mal dein Leben. Ja, nein, weißt du, es geht darum, dass wir die Map zusammenfahren, du Spast. Für das sind wir da so viel am Fahren, Mann. Nicht, dass du einfach da alleine vorfahrst. Wir warten da hinten alle. Der Buch oder. Die Map trollt mich so hart. So, jetzt bin ich Wieder mal mit endlich wieder Trollen. da. Ah, diese Scheiße. Oh, böse. So, hallo, willkommen zurück. Oh, Mann am Boden. Nicht Mann zu am schnell, Boden. nicht zu langsam. Und ein bisschen links. Wo? Hallo. Nein. Willkommen zurück. Du hättest da hochgemusst, nicht hier runter. Mit Rückwärtsgang würde es eben genauso auch gehen. So, ich mach's mit. So. Oh, Achtung. Bin jetzt auf der Plattform. Schön. Oh, machen wir es zusammen. Rückwärtsgang. UJ. Mann am Boden. Oh, du Scheiße. Au, Nein! au. Mobbing. Rückwärtsgang. Oh, und sogar mit dem wäre ich fast schnell gewesen. Oh, Mann am Ficke. Boden. Da würde ich auch gerade kommen. Oh, mein PC ist schon dran. Scheiße, sorry. Das war mein Fehler. Ah, das ist die wieder, ja. Da Ja, muss man das fast ist von die. hinten noch vom Anlauf nehmen. Als Zimmerst oder Plattform Anlauf nehmen. Und der, der will da. Ey! Sabotage! Ich habe mein Auto gerade nicht zur Verfügung gestellt. Und sonst warte ich halt mal da. Ah, so. Und das fliegt auch gerade scheiße. Cool. Sehr Ey. schön. Nein, ich Idiot. Ich hab Attack Speed. Ja, einmal noch. Scheiße. Scheiße, dieser Kommentar. Ah nö, das ist der Ort. Ich wäre sowieso zu schnell gekommen. Ich weiß, schade. Aber Oh, Oh, da ist ja wer. Hallo. Hallo. Ich habe den Joseph runtergehauen. Ich bin ein richtiger Drecksack, Mann. So gemein. Ja, darum habe ich dir gesagt, du sollst warten und nicht einfach vorfahren. Wir machen da einfach das Ganze wirklich zusammen. So geht's also doch nicht. Ja, aber jetzt ist ihm dort ruhig langweilig. Tja, Ja, das ist schon scheiße, ja. Hey, ich bin da eine Wand am machen für den Murat. Der kommt keine Wand über. Der will doch gar keine Wand. Murat, willst du eine Wand? Eben genau, finde ich auch. Ne, ich bin Geist. Okay, ringen wir eine Runde. Sumo Time. Ciao. Aha. Okay, machen wir das mal wieder. Aber du kommst mit. So, ich drehe. Oder jetzt kommt zurück. Raus. Ach. Sprechen. Hä? Ah, bin ich rausgeflogen? Ne? Der Fick? Nein? Ich und der Joseph sind noch drin. Ich bin auch noch drin. Josef Okay. und Green Jay verlassen. Der Fick? Bei mir ist der Murat und der Smoker drin. Green Jay, du bist verlassen bei mir. Ja gut, dann gehe ich da raus und komme euch zuschauen. Ja. Scheiße. Zu. Joseph, du kannst ja einfach sonst mal weitermachen, ganz gemütlich da, kann die jetzt wenigstens niemand mehr runterhauen. Ausser du willst auch zuschauen kommen. Spiel beitreten, so. Kommt Ja, jetzt bei mir auch hat auch Joseph verlassen. Ja, voll Ja, eben. Der ist mit mir da drin gewesen. Schon mal Berserker noch rein. Alter, wieso nimmt der scheiß Auto die Kurve mit Wallride Ja, weil wegen Kurve. Der nimmt nicht Okay, das dann Spin mach off. ich da erstmal halt so verlassen. Wahrscheinlich du Ja. vielleicht. So. Ja, schade. Ja gut, also der Druid von mir aus musst du jetzt nicht mehr warten. Jetzt hat es euch sowieso rausgehauen, jetzt sind wir eh nicht mehr alle drin. Also. Sollte ich noch ins Ziel gehen oder sollte ich warten? Und wenn du als Erster dort bist, kannst du schon reingehen. Wir sind zu dritt, dann kann doch einer reingehen, oder? Ohne Ja, dass voll. keiner kommt. Ey, schau nicht so, ich steck da fest. Ist egal, macht nur. Alter, mit dem Cash und so halt nicht, aber es hat auch die Online Ja. Aufträge. Voll. Ja, da kannst du noch genug machen. Wieso passiert die Damage? Ja, weil wegen Damage-Kassierung. Ich Toll, jetzt will muss ich von ganz von GTA 5 neu ins Online reingehen. Scheissdreck, Mann. Wieso? Ja, keine Ahnung, es hängt voll rum. Es ist jetzt Fehlermeldung und bla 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 und diese, da ladet es nicht, dort ladet es nicht. Geil. Hammer. What the fuck? Ich sollte verlassen. Ja, Brudi, was ist los? Ah, jetzt ist schon wieder da. Ja, hat, Remo? ja, Ah, cool. Ich habe dich nicht mehr gehört. Not Ah. Scheiße. ah, okay. Yalla. Da bin ich wieder. Voll. Ja, sollen wir die Map beenden lassen? Nein. Fahre dir da fertig, ich komm schon noch rein. Also gut zuschauen. Die Map geht ultra lang, GG. Dankeschön. Oh, Hat Die mir Map ja ist Mühe mit mir gegeben. schon sechsmal tot. So eine Troll-Map. So, es wird gesagt, dass du uhr musst, Je, Murat, Also, aber nein, mit dem- nicht so schnell. aber du musst halt runter. Ja, voll. Ach, so gemein. Oh Keine nein. Ahnung. Ja, komplett Aber- falsch. Oder so, Ey, Es wird tut mir gesagt, leid, dass ich du auf hätte der- sollen auf die Spirale sagen, dass du musst. da oben nicht so Vollgas es wird musst. gesagt, dass du Ich auf die bin ja nicht Spirale mal musst, aber Vollgas. es ist komplett hin irgendwo. Ja, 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 das voll. Schade. Ach. So gut. Rotfuchs, komm mal. Ja, ich hab's geschafft. Wo man jetzt eigentlich wieder? So. Ich sag ja, gönnt, macht fertig, ist schon gut. Ja, aber wenn ich jetzt einfach fertig fahre, dann hast du nur noch 20, 30 Sekunden und dann ist fertig. Ja, voll. Ist Nein, Alter, weißt alles gut, wir haben Zeit, Alter, laden dir Zeit, du schaffst Wieder, das oh, schon. Es geht noch, weißt du wie lang? Eben, Es für geht noch mich ist ultra das, lang. ja, eben, für mich ist das eh alles Übung, also von dem her. Eben, darum, Oh. laden dir Zeit. Für das ist die Map ja eigentlich gedacht, dass du kannst üben. Ja, eben, darum sage ich ja, bis wir mal fertig sind, nicht mehr als genug Zeit. Ja gut, nein, weißt du, so lange geht das schon nicht. Ja, da hat's Das ist noch- einfach, obwohl- die stellen sich gerade ein bisschen scheiße an, aber prinzipiell könntest du die ganze Map in 26 Minuten haben. Ja, und das ist mehr als genug Zeit. Ich bin grad bei 20 Minuten, das schaffe ich da. Das ist mehr als Wo genug bist du? Zeit zum Üben. Und wir sind jetzt Checkpoint Ich schau mir 5 von 91. Bei denen fertig. Das ist die grosse Map eben. Ja, Mann. Ja gut, ich habe ja noch eine mit irgendwie 100 Checkpoints. Scheiße. Ja. Ja, eben mach nachher da die kleinere, die du hast. Es gibt 91 Checkpoints bei der Map. Am Flughafen haben anfängt und endet. Oder immer wieder mal dort fährt. Mit dem Dachlabyrinth. Green Jay, schaust du zu? Also, nein, ich bin noch nicht bei euch. Easy. Du kannst dann schauen, wo ich bin. Komm, Und jetzt ist er gerade wieder ein bisschen zu weit. Scheiße. Ich mach da hinten eine kleine Wand. Wie hilft das ein bisschen? Nee, ist irrelevant. Ich sag ja, ich muss das für mich selber herausfinden. Eben drum. Mach dort keine Wand, pfui. Ich habe ja auch keine Wand angebaut, also machst du dort auch keine. Du Assi. Wand. Die Mauer muss weg. Die Mauer muss weg. Der Turm ist am Start. Green Jay schaut jetzt zu. Oh, Scheiße, Ah. Easy, Murat, mit Gefühl, mit Gefühl. Also mit Gefühl für das arme Auto, meine ich. Schön. Schön. Wo machst du das? Nein, es gibt keine Wand. Dort oben, sobald du siehst, dass das Ding aufhört, kannst du abbremsen. Oh shit. Das ist eben das Geile am XO, weißt du, der sollte eigentlich gleich noch dran heben, auch wenn du sehr, sehr langsam fährst. Dann geht er zwar langsam nach oben, aber wenn du es gut timest, gehst du so genau auf die Plattform. Green Jay, schau mir mal zu. Ich komme, Schnuggi. Ah ja. Wo ich bin. Ich bin glaub relativ am Ende. Da vorne geht's So, du süße Purzel, du. Ah, jetzt kommst du noch aufs Dings, aber. Jetzt hat die Kamera bekommen, Glückwunsch. Das war ja ein nicer letzter Run in dem Fall für dich. Da musst du noch durch. Und das ist sogar der 200. Aber ja, ich Kommentar. glaube auch, du näherst dich langsam am Ende. So, zurück zum Murat. Noch auf Jagd. Zu unserem Sorgenkindli. Murat hat gesagt, sollst dich gut haben. Aber das ist ein richtiger Bastard, Mann, ich schwör's. Ich Das schwöre. ist gemein. Ein uhure Assi ist der Typ, ey. Vor allem, weißt du, richtig dreckig hebt er ihm einfach zwei verfickte Finger an, hebt die gut. Weißt du, nur schon so etwas und dann der ganze andere Scheiß, den er ihm reinlässt. Ey, Ich der habe hat irgendwo einfach in der Map gar eine nicht die Fresse versteckte verdient. Annäherungsmine platziert. Lul. Ja, da hat man sie recht. Das ist eine richtige. Und der arme Richi. Ja, er immer. Ja, Richi. Haben wir alle gesagt, er soll sich heben. Ich habe gesagt, zuerst die heben. Oh, ja, Ja, vor allem wie er ihn anschreit. Weißt du, nicht irgendwie hast du dich verletzt oder so. Nein, einfach hure hässig. Ja, Richi, hab gesagt, sollst dich gut haben. Ja, ist einfach von mir. Ja, das spielt Yucatan, du dies, Murat, Yucatan. Der ist geil. Ich will was testen. Yuka, Yuka. Wenn ich packe, dann pack ich's. Du packst das. Ja, aber nicht so. Nein, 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 komm, das dauert viel zu lange. Macht der Eis auf Ballerina, Alter. Jetzt echt laut. Ja, why not? Ja. Verfolgen. Zack, zack. Weißt du was? Weißt du, Murat, das wäre alles ganz viel einfacher, wenn du dir keinen rothaarigen Charakter ausgesucht hättest. Ja, verständlich. Nein, Mann, ich bin seelenlos, also. Ja, und das hast du jetzt davon. Bis zum nächsten Stream. Oh, schön, Simon. schön, Danke noch schön. fürs Reingucken. Jetzt einfach daran denken, da jetzt ein bisschen langsamer, so. Nicht mehr allzu fest speeden. Ja, Mann, schön. Perfekt, Ich sag dir, Brudi. kein Stress. Ja, jetzt einfach did da, it. Geradeaus runter. Ich muss jetzt. Jo. Und nachher mit ein bisschen mehr Speed dort führen. Ja, nein, du Scheisse, kannst auch also- von da unten vom Boden aus. Ja, aber das ist scheiße. Man geht zuerst den Berg runter und dann muss man den Berg wieder rauffahren. Ja, das habe ich extra Nein, ich so bin gebaut. den Berg runtergefallen. Ja, eben. Okay. Und jetzt Eben, darfst ja, du ein du bisschen bist über den gut. Berg hin und her Du bist fahren, gut Murat. gelandet. Viel Spaß. Ja, mit der Supersportwagen bei unebenen Gelände. Ja, Mann, das ist doch geil. Das nenne ich mal Rallye. Was ist mit... Die Unlogik in diesen scheiß Bäumen da. Böse Baum. Ja, etwa in dem Stil. Im realen Leben wäre der schon in 1000 Splitter aufgegangen, Mann. Ja, aber da ist halt das Immortal Object. Das auch. Bye, brother. Have a great time. Sorry. Dann wird er sich nicht mal drehen. Willst du nicht einfach respawnen? Nein. Das geht immer weiter, aber. Ich weiß nicht, wovon du redest. Offroad nicht vorbei. No, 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 links. Offroad ist mein Liebling. Ja, Mann. Ja, Gib wir wollen ihm. unbedingt mal ein Monster Truck Rennen machen. Wow, schön am Flügen. Ah nein, hat nur geleckt, okay. Wo sind sie schon? Jetzt sind sie auf der Straße. Weg. So, jetzt geht's trollig weiter. So als kleine Warnung. Irgendwo habe Aber ich dir erwarte ich eh nichts anderes. Also. Gut. Green Jay, ich habe irgendwo eine Haftbombe platziert. Oh, scheiße. Das ist gut, das Also ist gut. annäherungsmäßig. Oh nein, hättest schon einfach da können entlang fahren. Ich tue Troll nicht. Ich habe mir jetzt im Troll. Genau. Du hast die Chance gesehen, das ist nicht fake. Aber da genau links. Ich freue mich schon auf die Explosion. Jetzt aber psst, Smoker, psst. Sie sind da nicht mehr so weg von der Oh, Explosion. ihr wart noch fett, ey, danke Jungs. Oh, scheiße, ich honk. I'm sorry. Smoker, jetzt hast du den Troll versaut. Ja, wenn man nicht auf Minimap Das Krasse ist, schauen dass ich- würde, dann wäre es versaut. Die Also. Annäherungsmine habe ich 15 Ah, ja, ich Minuten. habe gehofft, der fährt mir jetzt nicht nachher, weil ich nichts sage. Ja, nein, er schaut dir nur zu, wie du dort abbremst, kehrst und zurückfährst. Ich habe Green nur Jay, was auf der denkst Map. du, wer, Ich Ja, hab jetzt gedacht, tu mal denkst nicht du, so wer hart. von diesen zwei fährt hin? Ja, Wer ich von schaue diesen immer zwei auf. fährt hin? Du schaust nie Ja, auf das ist die Map. wahrscheinlich ich. Tagge, Tagge, wo bin ich jetzt? Oh, scheiße. Ich habe kein Benzin mehr. Diese keine U-Boot, mein Bruder. Nein, ich tue Auto Oh, respawnen, der Auto dann habe ich teuer. wieder Benzin. Voilà, ich habe wieder Benzin. Ich muss gut tanken, oder was? Nein, Auto respawnt. Dann habe ich wieder Nicht Benzin. Explodieren, darum chillt das jetzt. Autsch. Tja. Ich hab nicht. Irgendwas ist, glaub, gebrochen. Ja. Nee, das ist nicht. Jetzt wird's bös, Murat. Also Ja, zum da hat ein paar Trainieren. Blöde Stangen im Ja. Weg. Da oben fahren, immer ein bisschen oben fahren am Anfang. Nichts sagen, ich muss ja Eben, lernen. lass ihn selber herausfinden. Nicht Trollmap verraten. Hier ist er. Ja, stimmt. Wieder beschissen angefangen. Jetzt hab getroffen, scheiße, lag. Also wenn man die Map Nice. nicht kennt, dann 30 Minuten Challenge. Ja gut, das ist verdammt schwer, Mann. Aber machbar. Wenn man sie nicht kennt. Wenn man sie nicht kennt. Ja, das Ja. haben wir gemeint. Genau, Ich hätt's geschafft. genau. Ich bin zwar bei 32 Minuten, aber ich bin gerade aufs WC gegangen. Ja, jetzt geladen auf. Ja, aber gut gemacht, gut gemacht. Ja, mir zu mal viel. zu. Green Jay, schau mir mal zu. Ah, du Komm mal. Wichser, die kann ich nicht sehen. Was Aber vorbeifahren. du kleiner Pisser. Schaff ich das? Ah, Moment, Moment. steht. Wo bist du? Achso, du bist direkt vor dem Ziel. Ah, okay. Ich will vorbeifahren. Geht da vom Jump Abstand? Einfach runter. Stimmt, da Nein. kann ich ja die Spirale fahren doch. Komm schon, abgebrochen bist schon. Ui. Oh Scheiße, da wird's ja knapp. Oh shit, oh Das shit, wird oh shit, nass. oh shit. Nein, Rotfuchs auch. da kann ich wieder 10 Scheiße. Jahre fahren. Yeah, Ja! Nicht super Ah, Vollgas, zu viel. gell? Ich gehe Green wieder Jay zum sagt nichts. Murat. Du Green Jay, sag nichts, aber ich zeig dir, wo die Annäherungsmine ist, die habe ich vor. Okay. Nein, ist schon gut, schon gut. Ich lasse mich auch überraschen. Das heilt mich. Weil? Was denkst du, wer wird explodieren? Keine Ich weiß es ja Ahnung. nicht. Ich hoffe auf den Oh, Murat. ey, die Er hat der Perk drauf gehabt. Plus zwei. Ja, so Murat, was machst denn du da? Hey? Über? Ah, okay. Das ist, wenn ich nach, sagen wir, nach knapp 3 Wochen immer noch so gleich Scheiße fahren, dann könnte ich das sagen. Voll. Nein, hey, ehrlich, für das erste Mal, was seit vorher, du kommst verdammt schnell für immer. Ja, voll. Ich habe so eine Spirale, ich habe eine Woche gebraucht, bis ich endlich mal eine geschafft habe. Ja, voll. Und du stellst Du dich machst jetzt das gerade an vorher einer da ein paar Doppelspirale. Minuten. Also, Respekt. Du hast das in ein paar Minuten gemacht. Hey! Ich sage, mit Ausnahme ein paar Shooter. Ich habe es ja eine Sekunde geschafft. Murat, ich auch noch. Ganz einfach. Ja, mit Super. dir wird das dann lustig. Auf das freue ich mich. Nein, ich möchte Das nicht. wird auf jeden Fall. Aber die. Also, ich habe noch eine platziert, dafür ist es auch egal. Aber wieso hast du denn Punkt? Bin ich jetzt spät gewesen. Hey. Zu langsam. Er hat sich's geholt, weil er mir hat wollen Freude machen. Und zu viel Dreck. Wo ist das scheiß Viech? Voll. Ah, abgehauen. Immer dran denken, nur fein tippeln. Was für Titte? Ja, und jetzt nicht sehr das. Wow. Nein, nicht kleine Titten, sondern fein tippeln. Aha, feine Tippler, okay. Auch keine feine Zitze. Wir sind zu Nein. langsam gewesen am Schluss. Ah, Nipple, okay, jetzt. Nein. Hey, Alter, ich verpasse jetzt einen Tittenwurm, Mann. Was für ein Wort. Ein Tettenwurm. Fuck, was ist denn das? Was ist schlimmer als Regen und Sturm? Der Tettenwurm. Aha. Na. Und jetzt müsste ich dich eigentlich so an den Nippel packen und sie dann umdrehen, so, weißt. Alter, was los? Au, Das ist der Tettenwurm. Das ist Aua, das ist Ja, eben, das Nippelzange, das ist der Tettenwurm, Mann. Das ist Arschloch, willst du mir sagen, der ist da unten oder was? Der ist noch nie da unten gewesen. Easy, Murat, easy, easy. Sieger, musst nicht so mit dem Arsch rumtwerken. Ganz Wo easy. bist du, wo bist du, wo bist du? Da bist du. So flattere, geh, haha. Nicht getroffen. Gehst Jetzt hast du kaputt, zu weil wenig rumgetwerkt. Ja. Ich will ein bisschen shaken sehen, aber nicht zu viel. Und keine verfickte Ballerinas. Das ist eine Spirale. Das ist eine Pirouette und du weißt es. Oh, Kugel, ich muss schnell machen. Los, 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 dann auf. Nein. Oh, Ja. nice, hast du geil. Schön. Knapp. Oh, Murat. Super. Noch eine Kugel. Alter, Nice. geil. You did it. Scheiße, Mann. Ich bin echt beeindruckt, Alter. Da Nach dem hinten ist wievielten? Das ist jetzt, glaube ich, 16. Versuch gewesen. Scheißegal, Mann. Das ist das erste Mal, wo du das wirklich so fahrst. Also, hart, Mann. Das ist so, jetzt kommst du her. 16 Mal ist noch nichts. Wir sind amig irgendwie eine Stunde lang an einem Sprung dran. Voll. Und unser Rekord, beide zusammen, ist 185 Minuten. Nein, mehr. Ja, voll, Nein. sogar noch ein bisschen mehr, Mann. Oh, Shiften da wir. bist Ah, voll geil. Ja. Oh, Kreuzsackenzipfel. Oh. So, da lasse ich dir den Spaß zum den Weg finden. Oh, das ist nicht schwer. Jetzt wird's geil. Jetzt wird's geil. Ja, das ist wirklich nicht schwer. Und das habe ich erwartet. Ah, da ist da die Ja! Ja, ich habe ihn richtig getroffen. Let's go! Ich habe es gesehen, aber ich habe es ignoriert. Okay, das ist geil gewesen. Auf den Moment habe ich 25 Minuten lang gewartet. Let's go. Das hat sich gelohnt. Hallo. Ah, scheiße. Ja, nein, ich Idiot. Ich auch gleich Yeah, da war ein Gebäude. Ja. Ey, da ist nochmal eine explodiert. Wer hat da richtig Okay, das ist jetzt ein Joke, aber nice. Ist ein Fels. Schwierige Worte. Flieht, ihr Narren! Was, da hat's nochmal irgendwo Bomben? Hat noch. Oh, Oh, du bist Murat, gutes Junge. Ich sag Ich kann man nicht so einfach verarschen, ne? Ah, du bist da auf uns am Warten gewesen, nicht vor dem Ziel. Ich bin schon. Hast du den Punkt vor dem Ziel? So, Ich bin runtergesprungen. Auf Jagd. Ich guck mal, was ich bekommen habe. Trolling away. Rolling, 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 roll. Nicht das bekommen, was ich Okay, let's go. GG. So gut, so jetzt. Green Jay, ich hab dich geil gefunden, die Map Stadt. Joke. Ah, was hast du gefunden? Ich habe die Map geil gefunden. Die ist lang gegangen Ach so, und hat dankeschön. mich sechsmal getrollt. Murat, wo gehst du hin? Ja, ich find geil, wenn es dich trollt hat. Das ist ja der Sinn dahinter. Ah, der ist oben. Okay. Ja, voll. Langsam ist es verstanden. Jetzt musst du den weggehen. Ja, eben, das ist am Schluss. Ich habe das auch. Aber mach doch einfach schnell Respawn. Ah, ja, Ich habe das easy. Eben auch verwechselt, aber Ist das ja ist ja nicht so cool. tatsächlich die Map. Ja, das ist die Map. Einfach am Schluss. Brauchst du nicht mehr? Okay, dann zurück zum Hauptmenü. Yucatan, Yucatan. Ach, Murat, ich bin so stolz auf dich, als wärst du mein Sohn. Der Anfang ist der Schluss oder was? Jein, also wenn du Steuerkreuz kurz nach oben tippst, dann siehst du rechts unten im Ecke, wie viele Checkpoints du hast und wie viel du noch machen musst. Also es ist nicht einmal die Hälfte vom Rennen. Und jetzt da auf die schwarze. Genau. Aber nicht allzu schnell. Ja, dort sind wir ja am Anfang gewesen. Ja, aber am Anfang hätten wir da nicht müssen rauf. Doch. Nein, Nein. Bist du ihr raufgegangen? sind einfach. Ich habe niemandem gesagt, ihr sollt. Du hast Nein, ich bin können da- und vor dem Pfeil kommst du am schnellsten auf die Autobahn. Das stimmt. Eben, darum bin ich ja hochgegangen. Voll, ist sicher, glaube ich Aber dir. bis man den Weg gefunden hat, ist man rundum schneller. Ramm ihn runter. Los, Murat, ramm ihn runter. Ne? Solche Sachen überlasse ich euch. Aber ich, ui. Ja, das dort vorne wird jetzt ein bisschen eklig. Ui. Eben, fühl das Gaspedal. Du kannst ganz langsam draufklicken und das Auto gibt Gas. Mit dem R2. Volle Pulle, Pulle. Und dann geht jetzt da. Und dann kann man Brems, da, Brems, dort kannst du so driften. Ja, wieso? Rückwärts wäre ich auch gegangen. Geht auch, ja. Ja, wie es für dich lieber ist. Ist ganz dir überlassen. Da habe ich keine bestimmte Technik. Ich will einfach, dass ihr da durchkommt. Danke. So, aber hey, ich lasse ihn vorausfahren, weil... Ja, eh, mach das, mach das. Ja, ist egal. Nein, du musst den Weg selber finden. Ja, weißt du, der Smoker kennt die Map in- und auswendig. Ich finde die erst geil. Dankeschön. So, jetzt musst du noch Die erste Map, Sand wo ich wirklich stolz darauf war. Gegeben. Okay, ich sehe das aus jetzt. Wo ist Santi? Du kannst da jetzt auch abkürzen, gell? Also du musst nicht unbedingt da alles zurück, aber du kannst. Wie du lieber willst. Abkürzen ist eventuell ein bisschen kompliziert. Ja, du könntest jetzt da rechts neben dir durch. Ja. Ist egal, Ich bin muss ja alles nicht sein. zurückgefahren, Günsche. Ich habe es gerade gemacht. Ah ja. Ist gerade schwierig gewesen, aber ja, Ja, ist ein bisschen tricky, aber machbar. Voll. Ja, ich wäre fast runtergefallen und habe mich überschlagen. Weil das Lustige ist, Murat, hättest du das jetzt probiert, zum da so abkürzen, dann hättest du es nachher nochmal können versuchen zum Retour gehen. Ist Doppelkürzung. Der Checkpoint ist leider wieder dort hinten. Ich zeig dir's mal. So da versuchen, an dieser roten Wand vorbei. Dort, oder? Da vorbei und rauf. Es ist schwierig, aber es ist machbar. Aber eben, wie dir lieber ist, kannst beides machen. Aber da rauf ist schwieriger als vorher da runter. Ach. Ja, so weit Aber rechts. Darum habe ich eben den Weg dort so nervig gebaut, dass Ja, die meisten nein, dort wollen nein. überspringen. Ah, Oh, fast, Muriat. Shit, Alter. Schade, ne? Oh, schön! You did it! Easy peasy. Geil. Ah, komm da. Sehr gut gesehen, gut gesehen. Ich glaube, du hast kommentierte Kommentare. Kommentiertes Kommentar von kommentierende, kommentierende, kommentierende Kommentare kommentieren, meinst du? Yes, sir. Können wir mal wieder bis was? Wir müssen mal wieder RP machen. Nicht jetzt, aber ist lustig gewesen. Aha, ja, können wir wieder mal. Bis wann ich noch streame, ich bin mir nicht sicher. Schön bist du da gelandet, aber du musst da nicht hin. Ja, ich weiß. Die falsche Richtung genommen. Genau. So, wartet, hier geht doch einfach, sorry. Ich will, dass es an euch vorbeigeht. Scheiße. Ja, wieso ist das Rennen jetzt zu Ende? Ja, er hat das Spiel verlassen. Wow. Joseph. Oh Mann. Nein, nicht der Sorry. Joseph. Der tut's. Nein, sorry. Ah was? Der Detroit ist raus. Entschuldigung, Joseph, es tut mir voll Ich bin leid, es tut mir gegangen und voll dann- leid. Ah, okay, nein, es ist der Und dann bin ich Schwanzlutscher rausgegangen. gewesen, nicht der Joseph. Es tut mir leid, Joseph. Wir sind ja vorher im anderen zusammen drin gewesen, voll. Oh, Joseph, mein Bruder, sorry. Ja, hast du gewusst, wenn mal das Ziel ist und dann verlässt das. Ja, dann macht Ja. es immer. Das habe ich Ich hab das tatsächlich auch gewusst. Ich Ah, da kein Stress, Mann. Mach keinen Stress, ist alles gut. Ja, Digga, du hast den besten Teil von der Map noch nicht gesehen, gehabt, Mann. Alter, das kann man auch so machen. Solo sind. Hat ja nirgendwo an. Musst nicht dazu, wie soll ich sagen, zwingen. Mich die ganze Zeit warten. Das ist jetzt das Spiel und machen, was sie machen wollen. Doch, Digga, lueg. Ich bin am Streamen. Die Leute, die mit mir mitzocken, machen das, was wir alle machen. Kein extra Würst und so und sonst wird halt nicht mehr mitzockt. Ganz einfach. Hört auf, durcheinander zu reden, Mann. Das reicht langsam. Das reicht. Und ich kann nicht so laut schreien, weil mein Sohn am Pennen ist und meine Frau auch. Also, regt mich nicht auf. Yo, Killer, was geht, was geht? Diese Stimme, übelst. Ja, Mann, I know, I know. Zu viel durcheinander. Also, mein Kopf, meine Ohren, mein Gehirn. Brainfuck. Schein, was du würdest sagen, hast du mit dem Glück oder mit dem Stream? Mit dir. Mit mir, was hast du wollen sagen? Und das Lachen. Ja, danke schön, danke schön. Ich spielt schon Irgendwie sweet. You. Oh. Das ist aber lieb von dir. So süß. Remo, bitte hör auf, lass ihn ausreden. Was? Bruder, ich sag jetzt nur. Was? Entschuldigung, ich muss auf meine Kommentare antworten. Oh, süß. So süß. So, also, gut, was wollen wir als Nächstes machen? Eine einfachere oder eine schwerere? Ich hätte, Die Panther Map. Mach irgendetwas. Für mich ist alles Übung momentan. Für die nächsten 2, 3 Wochen. Ja, alles klar. Meine Jobs. Also ich wäre auch für Panto oder Monster Truck Rennen. Soll ich die Panther Map starten? Nö. Ich hätte gerade an. Remo entscheidet. Warte, ich esse mal. Ja, dann guten Appetit wünsche ich dir. Einen guten, Digga. Das nächste. In welchem Abschnitt von der Stadt kann ich mir eine Masterclass finden, wo billiger sind? Du kannst viele klauen am Anfang. Es gibt viele kleine. Eben alle, die unter 75.000, unter 65. Ja, ich meine jetzt, wo es. Ja, aber ich meine jetzt im ungefähr welchem Abschnitt hat es so Muscle Cars von der Die sind Karte? ein bisschen überall, aber Eigentlich so Mitte Stadt. Ja, mit Mitte der Stadt hat es ein bisschen recht viele und verschiedene. Und dann ein bisschen so auseinander verteilt, oder? Von der Stadt. Und zwei, drei findest du nur auf dem Land. Ich werde da angegriffen von irgendjemandem. Aber es hat ein paar coole. Und du kannst auch Muscle Cars, eben, wenn du schon Ja, mal eine Green Garage hast, Ja. Soll ich Murat, die Panther Map starten? dann, Nein. wenn du im Online-Shop von dem Southern Shelf gehst, weißt du, Danke, mit bitte. dem Handy, Internet, da, Southern San Andreas Superautos.com hat es bereits Autos, die gratis sind. Und davon sind zwei, drei Muscle Cars. Vier sogar. Das behauptest Aber du, nur- bei mir sind die nie gratis gewesen. Also ich habe sie gratis Also- da. Ich sag dir grad die Namen. Vapid Pisswasser Dominator. Also der Dominator, aber mit dem Logo von Pisswasser. Weißt du nicht? Genau, Pisswasser, das ist GTA Rockstar Logo. Für Bier. Ja. Nein, das ist eben auch Pisswasser, Dann das hab kann ich, ich sagen, das ist Benzin, genau. aber okay. So wird Dann der habe ich Pisswasser Bravado Gauntlet, wo mit dem Redwood Logo ist, gratis. So, da haben wir Der ein bisschen Import etwas zum U Wallride und gratis. Wallride-Springen üben. Der Dinka Blista, also der Blista, oder? Der kleine asiatische Karre, gratis. Der D-Klasse Stallion, Kostet mich alle. Muscle Car, gratis. Der D-Klasse Mobbing. Schottstall mit Burger Vinyl, gratis. Und der Bravado Buffalo, wo da der Franklin in der Hauptstory benutzt, gratis. Mit dem Wieso kommst du die Sprung alle gratis über? Gell? Weil ich das Game Mir seit kostet früher alles. habe. Ich has ich muss nur endlich, der Truck ist für mich gratis. Da der Karre, der aussieht, auch ein Muscle Car. Und der sieht aus wie von Mad Max, aber man kann keine Waffe drauf tun. Aber er ist fett panzert, den habe ich gratis. Der Skyline habe ich gratis. Oh Gott, Also, alles Nissan gratis, Skyline. gratis. Ja, ich habe da einen gefunden. Seit früher. Hey, tschüss, Santi, ich wollte eh sagen, das ist für mich gerade so der letzte Run. Ich gehe jetzt auch langsam auf. Das sind jetzt auch die teuersten Sachen. Perfektes Stichwort. Danke vielmals nochmal fürs Mitzocken. Ja, wie hörst du auf? Gehst du gut pennen? Yes. Was immer. Weiß es nicht, aber ich Jetzt bin am müde. 12 Uhr, jetzt ist 11:30. 35. Ja. Hast du wenigstens ein paar Sachen können machen, upgraden und so? Ja, ich habe mir jetzt noch wieder den Leuten geholfen, aber ich habe sicher irgendwas rausgetan, muss nachher schauen. Und wie steht's mit dem Rekordversuch für Solo? Ah, das habe ich noch nicht gemacht, da muss ich dann entweder ohne Stream oder einfach den Stream machen. Versuch machen morgen dann. So, jetzt. So, und der Drückst, ich nehme das mal nicht mit rein. Du hast Bis vorher zum nächsten Scheiße Mal. gebaut, jetzt. Hä, wieso? Schön zusammen. Das habe ich jetzt doch gerade erklärt! Erholt euch gut. Ja. Das Schlaf ist extra gut, Murat. Ich für den Stream. Gute Nacht, Brudi, schlaf Das was gut. not extra. Gut Zeit für den Stream. Ich versuche jetzt mal kurz. Ah, du bist noch da, du hast nur den Stream beendet. Okay, sorry. Ja, also ich bin schon weg. Ich will nur etwas, ja, mit dem Schrei, weißt du? Und den Digga, ich Ja. kick dich wieder raus. 100% Das war kicken aus Versehen. Und die mir Verstehe. Ja, wenn du ziemlich bleibst oder nicht alles fährst, ist okay. Aber Eine Flügelscheiße sicher. Oh, nicht all. So, da. Das sind Ist doch normal bei mir. Unbarkeit, wenn ich Ist das ja halb auslaufe, 12. ist das schlimm. Hier so viel Schrei. Du dumm. Das ist ja normal. Hier bricht. Ja, danke dafür. Gern. Digga, wieso? Oh, jetzt kickt's mir aus dem Game. Yay. Ficke dich, ficke dich, ficke dich. Ja, Jetzt Ehrenmann. jetzt eh der Stream beendet. Wie, weißt du, wie ironisch gerade. Sorry. Ah, shit. Also am besten gewöhnst dich ein bisschen an XA 21, dann hast du gerade so ein Auto, wo dir an den Fahrstil gewöhnt bist für die Maps. Okay. Und ehrlich, wenn du Wieso einen kriegst von du den mich raus? billigen Kehren willst fahren und aufs am Anfang, dann probier einfach mal den Lamborghini. Weil das ist einer von den billigsten, der wirklich an jedem Wallride durchkommt. Man muss nur ein bisschen können fahren. Ja, voll. Schau einfach, was dir besser gefällt vom Fahrgefühl. Weil der XA21, der kostet von Anfang an dreimal mehr. Das ist wahr, der kostet recht viel. Der auch noch ansparen. Aber egal! Der Murat wird das Geld schnell haben. Ja, Ja, eben. Indem ich mehrere Dings mache, das ist kein Problem. Wow. Die sieht nicht cool aus, die Map. Ja, kommt mir noch nice vor. Oh shit, dort oben. Oh, so fies. Ich kann das mit dem Auto Seite wechseln oder so. Ganz probiert sie gerne halt. So. Ja, Smoker, ich bitte würde vorschlagen, wenn wir am Ende sind, einfach wieder respawnen. Nicht Punkte Ja, sowieso. einsammeln. Ich kann nur noch einen Tipp geben. Ich bin Abkürzungsmesser und ich habe da bereits was gesehen. Aber für das müsste man Vollgas fahren. Von Anfang an. Aber macht wieder, weil ich, eben, ist nur mein Abkürzungsmaster-Tipp. Die Punkte da oben haben wir alle eingesammelt, oder? Was ist die dort? Die dort hinten. Ich bin ja noch nicht mal so weit gewesen. Nein, nein, ich meine da auf der Plattform. Da, wo du spawnst. Nein, nein. Ah ja, dann bringt's dir nicht viel, dort durchfahren. Ja, eben. Ah. Am Anfang geht's. Ah, darum habe ich gemeint, vom ersten Sprung gerade wieder auf abkreuzen. Ah, die sind da hinten. Ja, die sind da hinten. Ah, so viel. So viel. Und ich habe das Gefühl, da eben zum Abkürzen, da der erste Sprung einfach weit oben nehmen, mit Vollgas. Nein, Da landen. Führerfahrer gewesen und dann gedacht, okay. Ja gut, aber nachher kann man das prinzipiell schon machen, aber das ist ja nicht Sinn von der Sache. Sinn von der Sache ist, dass der Murat da ein bisschen übt. Klar ist sonst Abkürzen möglich. Ab. Sind selten schön. Oh, und ich bin runtergeflogen. Hallo. Fliegen wir zusammen. Nein, ich finde, das ist wirklich eine gute Übungsmap für die Sachen. Übungsmap für die Sachen, so. Nicht Übungsmaps. Kommentiertes Kommentar. Nein, das schaffe ich nicht. Ja, das habe ich ja erklärt. Dann redest du mit. Ah, nein, mit dem Zuschauer. Okay. Wow, ja, der letzte Dings da, der Wechsel ist heavy. Den muss man rackzack machen. Beatrice, was geht? Hi, wie viel Geld hast du? Nicht viel, nicht viel. Irgendwie, hoppla. Irgendwie, warte, ja, das sieht man hier gar nicht. Ich glaube, irgendwie knapp so etwa 100.000. Ich habe halt immer so alles, was ich hatte, immer direkt ausgegeben. Deshalb viele hübsche Autos und so, aber wenig Geld. Yeah. Man muss fast alles ein bisschen Vollspeed, dann kommt man den letzten gut an. Fliegt mir direkt ins Ziel, weil du bist dort. Ich weiß es im Fall nicht. Nein, es hat nach mir, ich habe jetzt den Checkpoint bei Nummer 4 Ah, okay. und dann hat es noch 3. Und dann Ah, wär's easy. Ziel. Aber ich warte da noch am letzten. Weil ich wollte respawnen. Wie viel du bist jetzt runtergefallen, Bro? Ah, zum fünften Mal, glaube ich. Nein, ich meine, beim Oder, wievielten Sprung? Beim letzten. Am letzten? Oh shit. Ah. Also, ja, in der, weißt du, der steile Wand, das, Ja. wo noch deine zwei da kommen. Ja, voll. Ja, bei dem am besten mit Vollspeed, weil ich auch vorher Ich bin auch Vollspeed gewesen. Nein, ich bin Vollspeed gewesen. Das Problem ist, dass ich zu tief angekommen bin. Ah, ja. Ja, das wird schon oft tief, schräg, zu hoch. Ja, dann muss ich nur Das sind bei diesen Sprüngen manchmal so. daran gewöhnen. Und bist froh, dass du noch nicht den Wallride-Wechsel hast. Boah. Ja, Das, was der Green, was Remus letztes Mal gemacht hat. genau der. Ja, eben, es ist Weil der eine sieht Wand, wirklich wo easy von aus, links auf einmal finde ich, rechts aber geht. der ist... Digga, der ist richtig schwer. Aber eben, sieht so easy aus, Mann. Die sind noch richtig cool zum Üben, ehrlich. Wey, Geschafft. wer ist da? Nice. Ah, You hey, did it. Josef. Geil. Okay, komm mal. Auch geschafft, cool. Oh, wer ist da nochmal übergeflogen? Yeah! Und Remo, wie läuft's bei dir? Ja, ich komme, ich Schaff komme. ich's Ich auch? hab gewartet, bis der Muriat es geschafft Ah. hat. Yeah. Aber eben, der letzte ist heavy, der ist recht schräg, hä? Nee. Der Ich hat hab mir auch kurz Geländereifen. Hahaha. Ah, scheiße, jetzt hab ich gemeint, du rutschst doch noch raus. Aber nein. Du Opfer, hast mich wollen auslachen und ist nix gewesen, ja? Ja, Mann. Sabotage. Sabotierte Sabotage. Ah, schön, schön. Also. Nein. Baum. Also so eine Millisekunde habe ich auch gedacht, ja scheiße, jetzt habe ich verkackt. Nein, ich habe sie wirklich so gesehen, landen, rutschen. Aber weißt du, so dann kommt die dreckige Lache und dann einfach, ah, gefickt habe ich dich. Und das Heben an der Wand kannst du auch wirklich nur deinen verfickten Pneu verdanken. Ich schwöre, Alter. Ah ja, Muriel, das vielleicht für dich auch noch. Geländereifen hast du den besten Halt. Also auch wenn es hässlich aussieht, aber du hast den besten Halt. So vor allem mal Wallrides und so. Ja, aber das sind dann wieder eigene... Ja. Genau. Aber einfach, wenn du mal eigene Autos hast. Ja, ich bin mir eben noch am Überlegen, ob ich mir noch das Ding so, das Starter Enterprise Paket da hole oder nicht. Ja, also ich würde es dir wirklich empfehlen, sparst einiges an Geld. Also ich hol mir das Ende Monat im Fall auch noch, wenn ich kann für 17 Ich wollte nicht sagen, aber da lohnt sich nicht. Für das Geld, das du ausgibst, kriegst du mehr. Ja, nein, du kommst ja immerhin Büro, Dings, Garage und so. Genau, ja, voll. Büro, Bunker. Und der TÜV-Club. In den Und Teil, das wo's- alles insgesamt kostet da Geld mehr, als du würdest, Voll. als du, In dem Teil, wo du wie soll ich das das sagen? reinschreiben, Einzige- schreiben Ich sie kann auch rein. nur Das Die kostet geliebten mehr als, Fahrzeuge. es, Und sie tun irgendwelche ja. Kackfahrzeuge rein, die dir nichts bringen, die aber nur gut, also schnell sind, meine. Ja, Hauptsache du hast sie. Voll. Und man kriegt noch wie viel? 1 Million oder 10 Millionen Game Credits. Irgendetwas in dieser Richtung, 1 Million oder so. Mit dem Und, kannst du nachher ein paar Muscle Cars kaufen. Voll. Und eben die Garage und Bunker und Büro hast du ja schon. Du hast auch schon Autoplatz frei. Also das Geld sparst du sogar eben auch noch. Im Büro, der Green Jay, zeig ihm nachher dein Autobüro. Das kannst du von einem Stock auf drei Deckwerk aufgraden. Ah, ich soll Das ihm meine kostet zwar ein Garage paar zeigen, Geld, meinst Ja, Das kostet bitte dann nicht, klar. bestimmt ein Batzen Geld, aber naja. Aber Ich mit sag den ja, 10 Millionen kannst du locker die drei Stück Auto und Garage freischalten. Dann kannst du schon mal 30 Autos stocken. Du? Ja, dann, Murat, hast du Bock, meine Muscle Car Garage gesehen? Hast du ja schon mal gezeigt gehabt. Habe ich dir schon gezeigt? Ja, eh, Hab dann ich weisst du nicht ja. gesehen. Das Im kommst du Stream. über dort beim Büro. Also die Garage. Ja, also der erste Stockwerk, oder? Voll. Aber du musst dir dann den Rest halt alles kaufen und das ist dann schon ein bisschen teurer, die verschiedenen Stockwerke. Ja, ich sag ja, das Ganze, 100.000. also wenn ich das nicht falsch verstehe, wenn ich da Missionen mache von den NPCs und das dann auf schwierig einstelle oder extrem oder was auch immer, dann bekomme ich so oder so viel mehr Cash als das sonst. Ja, voll. Ja, anderthalb. Und das Witzige ist, bevor ich das überhaupt machen würde, müsste ich erstmal mein Level hochtreiben, damit ich eine bessere Waffe kann freischalten. Ja gut, das ist ja kein Problem. Für das kannst du ja einfach bei diesen Dingen mitmachen, wo doppelt Cash und RP geben. Dort steigst du verdammt schnell auf. Ja, eben. Und darum ist es vorerst mal wichtig, dass ich mein Level aufsteigere. Der Rest hat nirgendwo einen ab. Solange sie GTA 5 nicht abschaltet. So, Jobs, Job spielen, markiert. Dürfen jetzt wieder mitspielen. Ah, von mir aus. Das ist ja einfach zu viel. Ja, Digga. Ist halt Ich werde so. von Joseph angegriffen. Alter, tschüss, Mann. Hey, look Murat, da. Ich blockiere das Auto. Das kannst du klauen und das ist ein Muscle Car. Ich Und weiß, ist ich hab einer, schon. der fährt sich wirklich für die Anfängerautos, ist eins von der besten. Der Der Ruine. Machen wir Ich wieder. weiß schon, weil. Er sieht aus wie ein Nissan 240 ZX. Ja, das ist aber kein Massaker, das ist ein Exo. Doch, es ist ein Muscle Car, weil da im Spiel eigentlich ist es ein Corvette oder ein Camaro. Aber es sieht aus wie ein Nissan 240 ZX. Genau. Der neue Modell von dem Ruiner werden der Knight Rider. So, Punkt zu Punkt Der kann GTA. springen im Bestätigen. Game und hat einen Fallschirm. Ah, dort ist Stau. Und die anderen sind da und Dann haben wir noch. Oh, Wer will Dritte. noch da? Oh, fuck. Und wo ist der Joseph? Wo haben wir den? Joseph, Joseph, Joseph. Da. Ich muss da einiges machen. Wirklich, habe ich überhaupt keine Ahnung. Muss ich mal nachher schauen. Ist zwar nicht viel, aber ein bisschen habe ich, glaube ich, schon gehabt. Eingeladen, Joseph. Are you coming? Wenigstens habe ich gerade auch so Kleider gefunden, die zu Galatas reinpassen. Ja. Voll, stimmt. Und dann, ja nein, dass der Muriat Geld überkommt, müssten wir doch alles Geld auf uns selber wetten und dann einfach den Muriat gewinnen lassen. Oh, Auf ihn? Oder? Auf mich? Nein, Nein, dann würdet ihr Nein, kassieren. Gell? 1000 wetten. Ihr müsst auf euch selber, Voll. eben, ihr müsst auf euch selber wetten. Und wenn ich dann Aber gewinne, sollte ich am meisten bekommen, glaube ich. Glaube ich. Aber Ja, sicher bin ich nicht. dann hast du erstens, weil du Erster bist, kommst du mehr über. Und dann noch die 5 Mille wegen der Wette. Also 4 Mille. Du musst Je nicht, nachdem, wie viel. du Ich musst muss, nicht wetten, du musst nur gewinnen. Sobald zwei wetten, gewinnt egal wer von Fahrt. Voll. Gewinnt. Das Also heißt, die wettet zwei, auf die euch wetten, selber und könnten gebt mir. Vierte und Fünfte werden. Es ist immer der Erste, der die Wette bekommt. Ob er Darum einen sag ich Rappen gegeben hat oder nicht. Wettet auf euch selber und gebt mir euer Geld und seid still. Voll, stimmt, stark. Green Und das können Jay wir auch noch machen. Ja, Und eh, Schlaf schlaf gut, gut, Brudi. Gute Nacht. wir auch noch das Geld geben, das man bekommen hat. Gute Gute Nacht, Schein. Nacht. Gute Nacht. So, Fahrzeug T20, wieso T20? Was ist das? Ah, das ist ein Fixauto, okay. Ausser du hast Tunti, weil ich kann Voll. meinen Tunten. Ich habe auch meinen Tunten. Ja, das ist vielleicht so ein Map, wo man nicht wetten kann. Ja, macht nicht. Hab ich auch gesehen. Egal, dann geben wir dir auch nachher unser ganzes Geld. Ah, Wenn wir das dir mit dem, ich sag ja, das mit dem Geld ist kein Stress. Weil im Endeffekt, wenn man es gescheit macht, in jedem Game, wo man eigentlich auch echt Geld kann rein tun, Hey, Josef! ist mir zu schnell gewesen. Oh, stimmt, muss man gerade aufziehen. Ich vergiss den. Ja, das muss ich jetzt gerade ein bisschen üben. Ja, das bringst du schon an. So, first try, did it. Bam. Gebäude genau noch Gesicht, oder? Ja. Bin an die Kante gekommen. Anfang ist da unten. Okay. Ja, Ah, aber- Scheiße. Ne, zu tief. Zu tief. Der T20 ist ja beschleunigt viel schneller als der andere. Habe ich das Gefühl. Ja eben, das habe ich gemeint, du musst dich ans Fahrfeeling von den Autos gewöhnen. Und Ja, am darum sag ich besten ja, suchst du da einfach mal einen raus und fahrst einfach wirklich mit dem straight. Aber jetzt gerade eben habe ich nicht wählen. Es ist für mich Quell gewesen auf T20 und ich kann es nicht ändern. Ja. Ja, das ist eben. Darum haben wir überhaupt angefangen, uns die Autos zu kaufen, weil das bei ein paar Maps halt leider nicht kannst. Ausser du hast schon getunte. Eigen getunte Sportwagen oder so etwas. Mhm. Aber eben T20 oder der XA kannst du praktisch jede Strecke fahren. Ja, erstmal muss ich damit klarkommen. Ja. Ich vergiss, dass dort beim grauen Abschnitt viel weiter muss raufziehen. Nein. Ach jetzt. Ich versuche, dich zu köpfen, aber es klappt nicht so. Oh, oh, schön. Schön, Murat. Ja, zu Ei. viel, zu viel, zu viel. Zu viel. Ei. Aber gut gemacht. Gut gemacht. Alter, ganz ehrlich, ich bin beeindruckt, Mann. Ich habe das lang, lang, lang nicht so gut angebracht wie du. Du, ich habe mit Ausnahme die letzten vier Games von Need for Speed eigentlich fast alle schon gezockt. Auch die Ja ganz gut, aber das mit den Wallrides da ist ja gleich wieder ein bisschen etwas Neues, also. So Und etwas Need hast du for dort Speed drinnen hat nicht gehabt. mit GTA zu tun. Voll. Auch von Also, Fahrphysik. Muss ich sagen. Ne, zu tief wieder. Ah, ich bin wieder zu tief. Die blöde Plattform da oben. Hallo? Alter, was machen wir denn? Was tut's? Oh, schön, schön. Ah, ja, Nein, jetzt weniger schön. Ja, was? Taffig. Alter, ist das Voodoo-Magie oder so, ha? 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 Who do you voodoo, bitch? Nee. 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 Die Magie wurde zerstört, sehr gut. Schön. Jetzt bist du gut drauf gekommen. Ja. Schön. Einen haben wir noch. Und? Nee, zu tief. Ei, schade. Ja, ich habe recht Hoffnungen in dich gehabt, aber anscheinend bist du doch ein bisschen ein Noob. Danke. Ich habe kein Problem damit. Sag mir mal. Alter, nein, Mann, ich schwöre, ich shit, ich hätte das nie gedacht, dass du da wirklich so schnell durchkommst, Bro. Also jetzt nicht alleine bei dieser Map, überhaupt, dass du da bei diesen Spiralen und alles so gut durchkommst. Habe ich jetzt nicht erwartet, bin ich jetzt wirklich ein bisschen beeindruckt. Ne, er macht das rackzack. Hammer, ja. Er gönnt sich, Mann. Er denkt sich, ja, Leute, gönn ich muss mal keine Viecher plätten, also voll easy, hauen wir raus. Ich habe immer, wie soll ich sagen jetzt, weniger lang gebraucht als andere, ein Game zu verstehen. Ja, das glaube ich. Hey Murat, ich würde mich freuen, wenn du irgendwann mal Gran Turismo zocken würdest. Du wirst sicher auch Nein, durchgehen. Das ist mir zu langweilig. Ja, kann Ja, ich was nachvollziehen. Ich habe schon gezockt. Ich habe es schon Das ist gezockt. Adrenalin pur. Für mich ist das langweilig. Nur Autofahren. Ja, I understand. Ich habe keine Ahnung. Zum Beispiel nach Need Was for hast du Speed. da wählen? Entschuldigung, meine Regel ist: erst schießen, dann fragen. Was ist nach Most Wanted gekommen? Du meinst vor Most Wanted? Nein, nach Most Wanted. 1, 2. Need for Speed. Nein, Need for Speed Most Wanted. Nach Need for Speed Most Wanted hat ja noch das eine Dings gehabt, wo du driftet hast und so. Pro Shift. Ja, Pro Shift ist das gewesen. Pro Shift habe ich auch noch geil gefunden. Das ist auch noch ein Nein, bisschen realistisches Fahren gewesen mit das ist für mich schon weg vom Need for Speed Genre gewesen. Ja, schon, es ist eben schon ein bisschen ins Realistische mit. Ein bisschen zu stark. Also Pro Street und Pro Shift. Pro Ja, Street. Die zwei. Die habe ich gar nicht gezockt. Und Dirt 1 und 2 ist ja auch noch nebenbei so rausgekommen. Also, nein, nicht Dirt. Grid. Aua, Ah, Hey! Hundesohn. Wer hat mein Auto geklaut? Was soll das? Ich hab wenigstens wieder. Danke noch. Ist cool. Klaust das Auto, dann machst du immer gut. Das ist. Pfosten. Ah, was? Oh, du Saboteur. Sabotage. Da hätte ich jetzt gerade fast den Murat verschossen. Nein, hat nicht geklappt. Schon wieder. So, sobald wir auf der Geldschwarzen sind, wer ist schon Ich schiesse extra aufs Auto und nicht auf dich, gell? Also, nur dass dir das bewusst ist, so. Oh, dort kommt jemand. Nein, Komm was back, machst du? Komm back. Ich wollte Platte schiessen. Wow, okay, der ist herzig. Aber gell, deine Reifen gehen schon nicht kaputt oder so. Also macht nichts, wenn ich drauf schieße. Ich voll mit dem Auto runter. Oh nein, das ist ja explodiert. Nein. Was mit dem? In no mountain high, in no valley low, in no river Warum ist das wide enough, baby. Der schwarze Streifen in der Mitte? Also, ja. Josef Stalin. Wie der Smoker da überall seine Autos verteilt. Ja, was? Ich bin da oben am Warten seit vorher. Das sind Es wahrscheinlich liegen überall Autos von dir rum. Ja, wahrscheinlich, wenn ich respawne. Ich weiß das auch nicht, wieso die immer rumliegen. Ich steige nicht aus, wenn wir respawnen. Cool, mit dem habe ich es auch geschafft. Also, If you need me, call me, no matter where you are, no matter how far. Ah, der wird nicht schneller, wenn man Gas gibt. Geschafft. Nice, ich tue respawnen, ich komme. So, Leute. Ja, Mann. Let's go to the mall today. Scheiße! Hat den Punkt nicht bekommen, so ein Scheissdreck. Geh doch weg! Kannst du respawnen? Hast du gesehen, ich habe respawned und meine Karre ist in der Mitte vom Weg. Wieso? Weil du in dem Moment respawned bist, wo ich in dich hineingefahren bin. Das bin ich gewesen. Yes! Ah, wieso verkacke ich da? Ich weiß doch einwandfrei, wie wir da durchgehen. Hey, der Josef ist auch da. Nein. Zu. Hallo. Also ich würde dir vorschlagen, am besten so rechts über der Mittellinie durch. Nach oben springen. Zu viel. Ja, das ist ein bisschen zu viel über der Mittellinie gewesen. Hey, Mobbing. Ja, aber ich habe nicht zurückspielen. Hä? Und was jetzt der Shit? Ich respawn gehe aus dem Karrentüren weg und ich auch. Okay. Na, ich bin trotzdem da. Und der Checkpoint bekommen, wie es aussieht. Nice. Ups, jetzt schon wieder verkackt. Ja, okay, da kurz 2, 3 Runden Anlauf nehmen, dann schauen wir. Und dann so, wii. Nein. Du Assi! Ja, du Assi. Ja, du Assi, ich bin zuerst da gewesen. Nein, du bist gerade hinter mir gewesen. Das ist eine Lüge. Nein. Warum? Ja, du Arsch. Verdient, verdient. Egal was passiert ist, verdient. Oh, Ficke, verdient. Sabotage. So, habe ich kommentiert das Kommentar? Ja, scheiße. Ah, der Joseph ist rausgeflogen. Okay, ja, scheiße. Scheiße. So, hat funktioniert. Schön. So, kommen wir, ihr Noobs. Oh nö, oh. Ja, aber nicht so. Ja, schön, schön, schön. Nein, du Noob. Du kannst ja gar nichts, Alter. Zurück in den Kindergarten mit dir. Scheiße. Ja, nein, du musst andere Seite durchfahren. Ja, genau. Schön, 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 schön. Nice. Geht Etwa it. 2, 3 Mal. Ups, sorry. Er will mit Einzelgas so bringt. Bist bei den Babos angekommen, Du Mann. musst versuchen, genau da, an dieser Röhre da, so 2, 3 Mal eine Runde machen mit Anlauf nehmen. Und erst dann durch das Loch fahren. Weil sonst hast du nicht viel Speed. Mit scheißegal welchem Fahren. Ich kann es nicht einmal Das jetzt. ist schwer gewesen. Ich, genau, mit dem wollte ich es mal probieren. Come on, jetzt habe ich die extra nicht verschossen. Wow, nein, nein, du scheiß Stange! Dort vorne beim Looping hat's noch eine kleine Stange, du Scheiße. Okay, bye. Oh, schön. Boah, da sind überall Autos. Autos und Bomben. Siehst? Autos und Bomben, sag ich doch. Flieh! Aber nicht dahin! Über. Ja, die Autos nicht. Also am besten machst du es genau von dem Teil, wo du jetzt bist. Und dann immer schön am Rand fahren und perfekt, perfekt, Bruder! Ah, scheiße. Ah, schade. Ein bisschen weiter links und das wär's gewesen. Also von dir aus links, von mir aus rechts. Mobbing! Dankeschön. Ey, knapp. So eine Mischung zwischen unseren beiden Autos hat eigentlich gar nicht so schlecht ausgesehen. Komm, nein! Ja, eben, macht lieber eure Fusion. Ich traue niemandem. Ich bin unbewaffnet. Ah, Triple Fusion. Yeah, Mann. Ja, Mann. Stehst du da so blöd schräg, Mann? So. Also mit meinem Spoiler und dem Weißen der Hammer. Der Schwarz sieht mir nachher fast nicht mehr. Aber die Karosserie. Hey, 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 Fickerei. Hey, hey, hey. Hey, hab nichts gemacht. Ich weiß. Arsch, lass mich mal aufstehen. Arsch. Nein. Nein, ich will nicht. Wow, ich will eine Doppelfusion von dem Auto. Geil, ich habe eine Limousine. Na, aber ich habe eine Lamborghini. Eine Lamborghini. So, Ja, ganz klaut das Auto. You Klaut did das it. Auto und ich bin durch. Ja, klaut das Auto und bin durch. Eine Lamborghini. Aua. Oh ja, I remembered. Nein, nicht dein Ernst, Mann. Was ist das? Ja, Psycho. So, I did it. Ah, das ist die, die ich verdiene. Ah, wieso dreht er sich nicht so ab und zu nicht so schnell ab, Mann? Das regt mich auf. Na. Muss man irgendetwas Spezifisches machen, damit er schneller Seite dreht oder so etwas? Einfach fein tippeln. Genau die Mitte haben. Etwa. Ein bisschen über die Mittellinie. Da bei dem Looping hast du ja so Mittellinie. Ich habe nicht das gemeint, sondern das, was nachher kommt. Hui. Nein, zu viel gewesen. Jo, du bist auch schon da. Cool. Hallo. Ja, das bin ich ja die ganze Zeit am Probieren, Bro. Wir müssen eben nachher schon dort durch, aber wir müssen dann über so Orange. Voll. Ah nö, du Arsch! Trollolol. Wichser. Ich hab mich schon kaum auf dem Weißen, auf dem gelben Wallride können retten. Und ein Grünchen. Kommt ein Grinche geflogen. Ah, shit. Hallo. Wir machen dort jetzt ein bisschen Terror. Ja, ficke. Ah nein, wir kommen nicht ganz zurück, aber wir können da wenigstens ein bisschen immer wieder an Wallride springen, um zu blockieren. Scheiße. Oh, du. Saboteur. Hat's die abgelenkt? Schön. Geil. Ja, hab ich ihn gleich noch rausgehauen, ohne ihn zu berühren. Schön. Eben bei dem zweiten Wallride. Ich mag's irgendwie nicht, dass das Auto sich umdreht. Ja, dort hat's ja nur so eine rote Box. Du musst genau, wenn du die siehst, dann oben, dass sie runterfahren und dann hat es so ein kleines Strassenabsperrteil, wo dir hilft, drehen für die andere Seite. Aber das ist einfach. Ich krieg sie aber gerade auch nicht an. Weil ich tätsch immer die rote Dings rein, statt oben drauf zu fahren. Oder ich verpasse es. Na. Ah nein, aber stimmt, genau so wie es der Smoker sagt, einfach die Box so wie als Geländer benutzen. Genau. Also am besten da in dem gelben Orange fahren. Voll. Schön in der Mitte fahren und die Box als Geländer benutzen. Dann bist du dran. Jetzt hast du gesehen wie. Perfekt. Ja, zu schnell. Ja. Aber jetzt weißt du wie. Das ist gut. Ah, weißt du, es so bringt mir doch jemandem auch gerne etwas bei, Mann. Du hörst wenigstens zu. Alter, wie viele Leute mir schon da gehabt haben. Wie geht das? Wie geht das? Dann bist du mit am Erklären und dann, wie geht das? Wie geht das? Wieder nicht verwünscht. Ah, du, das ist fast jedem Spiel. Ja, schon. Das ist fast in jedem Spiel so. Hey, wie oft fragen sie uns, hey, wie machen wir das und das? Ah, Scheiße. Ich sag dir eine Garage. Ich habe mir gewusst, haben wir das Tutorial überhaupt mal gespielt oder durchgelesen? Warte, es ist halt genauso wie beim Dauntless. Du sagst ja der Leute, wo die ganze Zeit um Hilfe fragen, Kollege, versuch's allein. Voll. Ja. Eben, Noobie Noobs. Das sind Noobs. Nein, nicht Noobs, das sind halt Leute, die sich einfach durchziehen lassen wollen. Ja? Jetzt bin ich zu langsam gewesen. Oh, Nubi Noob aus Noobhausen. Nee, Noob. Redest du mit Noob, mir? Noob. Ah, Oder hast du nein. wieder deine Krise? Ich hab gefailt. Weißt du, ich kann jetzt mal wirklich ernsthaft wollen probieren, dort rüber springen und dann hart gefailt. Aber es stimmt schon, der Druid hat schon recht, das ist nicht möglich. Oh ja, du Schade, bist schade. gar nicht. Ja, oh, hast mich verfahren. Oh. Geschafft. Nice, Alter, geil. Aber doch, es ist möglich. Man muss ja eigentlich wieder dort hin. Ja, wir sind alle. So. Genau. So. Ja genau, im Flug nach rechts drehen und dann auf der orangigen Wallride rauf. Spirale. Ah, ja, das wieder. Junge Schmurat, wenn du da die Kante nimmst. Nein, du Ah, musst sie verstanden. wieder so nehmen. Du musst sie können nehmen, dass dein Karre da oben ist und dann ganz langsam da über swiften. Ich habe das Problem mit meinem Karre, dass ich da amigs nicht drüber komme. Weil die, ah, scheiße, ich bin wieder zu schnell. Und sonst einfach von zuoberst wieder dann anlaufen. Ui. Weil jetzt wollen wir dort rauf, an die Wand wieder und dann der orange Wall, Scheiße. die orange Spirale drauf. Alter, zum Glück haben sie den Scheiß da nicht in die Map reingebaut, man, das wäre ja abgefuckt schwer. Aber es sieht möglich aus. Und jetzt haben wir dort orange Spirale rauf. Die, genau. Du bringst den Sprung bei dem blauen Ding nicht an. Ah, das wird schon. Lass dir Zeit, gönn dir Zeit, Alter, gönn dir Ich hätte jetzt Zeit. fast First Try per Glück das so geil geschafft. Und dann rutscht es. Also, du meinst da den Sprung in die blaue Röhre rein, oder welche meinst du? Er ist zu tief. Trotzdem noch auf die Nein, ich orange rede mit dem Joseph, Bro. Ah. Weil ich sehe ihn eben nicht. Aber du kannst das, Murat. Hey, das ist so Nein, geil. da wo ich jetzt weiter muss. Ah, das Ding da. Ah, den bringst du nicht an. Ja, der ist auch dreckig. Ja, egal, da warten wir jetzt alle. Ah, ist das der Langsprung? Das ist der Langsprung. Scheiße, ich habe vorher schon meinen Fallschirm verwendet. Ja, ich komme da irgendwie keiner über. Komisch. Hey, kann man da wieder runterfahren? Ah, der Joseph ist jetzt rausgefallen, ah, scheiße. Aber wir haben es auch schon probiert. Ah ja, stimmt, stimmt, du bist ja schon lange rausgefallen. Voll. Ui, wow, da fährt gerade auf. Ui. Wey, Murat, welcome. So, jetzt, Murat, ich geb dir da jetzt mein Auto, bis du das geschafft hast. Weil mit dem, welches? Ja, mit dem untunten T20 ist das. Pff, Ist egal, ein oder zwei Versuche. Schade Nein, nicht. da Ja, wirst das vermute ich jetzt, da wirst du wirklich scheitern. Das ist so gut wie nicht machbar. Und du hast sofort zwei Autos zur Auswahl. Ah, scheiße. Ja, ich kann ja auch kein Dings, Fallschirm, klar. Da würde ich es nicht schaffen. Das ist ja klar, dass ich das nicht schaffe. Es haben ja kein Fallschirm, oder? Ja doch, im Fallschirm kannst du schon. Das geht auch. Ich wollt mal rennend durch. Das Aber sieht so geil aus. ja, bei mir funktioniert der Fallschirm irgendwie gerade auch nicht. Keine Ahnung, wieso. Ey, ich renn grad an der Kreuzung. Hallo? Hast du mich verstanden? Ja, nicht mal auf dich zielt. Nee. Nee. Also, nein. Oh, ich glaube, ohne Fallschirm ist der Sprung unmöglich. Nein, du musst eben das Auto so 40, 50 Grad vorne beugen. Dann kannst du weiter jumpen mit dem Auto. Vielleicht so 60 Grad. Und da ganz am Start eben. Links. Eben von da ein bisschen links und dann so geradeaus von rechts ein bisschen nach links rüber. Ohne viel Lenken. Und da, sobald du abgesprungen bist, so das Auto vorziehen. Ja, okay, ich habe jetzt auch kein bisschen. Hey, scheiße, wir fahren 60 Meter. Was läuft? Eben nicht. Du kannst zum Pier gehen und versuchen, dort raufzukommen, das kannst du vergessen. Ja, du könntest auch da auf die Dinge runterspringen, aufs Land runterspringen, nachher einfach überschwimmen. Das geht auch, aber es ist ja nicht Sinn und Zweck davon. Hä? Ey, wir sind wirklich hure langsam. Das sind 50, 60 Meter gefahren. Was ist da verglückt? So wie ich dachte, wir nichts über dem Spot. Ja. Versuchen wir mal was mit mehr Speed zu Ja. Okay, ja, jetzt weiß ich, was ich meine. Hä? Jetzt ist gerade ein bisschen übertrieben heute. Ja. Sonst sind wir immer so. Nein, jetzt bin ich immer noch auf 30 Meter. Ja, das Ding ist auch, nachdem er dort oben gebremst hat, oder? Man darf eigentlich praktisch gar nicht mehr lenken. Man muss nur noch Vollgas geben. Und darum muss man von rechts ein bisschen nach links fahren. Aber hat. Aber nachher wäre es eben irgendwann spannend. Ja, scheiße. Ja, wie es aussieht, müssen wir cheaten. Toll, wir haben das jetzt rausgenommen. Geht das jetzt nicht mehr? Es hat ja auch beim Krauli seiner Map nicht funktioniert, wo wir die vor einer Zeit mal gespielt haben. Ja, das mit den Doppelsprüngen, oder? Voll. Er selber hat es ja nicht mehr geschafft. Seit einmal per Zufall mit Windschatten. Ja, voll. Aber das ist ja Anti-Media-Map, das ist dort okay. So, wie kann man da abcheaten? Ja, einfach Auto parkieren, überschwimmen. Ja, ich kann da nicht von oben abcheaten, auch im Wasser macht einfach Platz. Ah, doch, das Wasser. Ich mach so. Wo willst du an? Weil was mit mir auf einmal durch. Entschuldigung. Was sind die durch, dass ich kann, oder? Hey, was soll das? Ja, ich hab gehofft, du kommst jetzt ein bisschen Abzug in der Fahrerwertung über. Hey! Ja, also Jungs, da geht's nicht durch. Ja, hier ist. Ich bin ein Folder, also ich bin noch grösser hier. Mach das. Ich laufe. Du bist ja, glaube ich, auch falsch. Da ist der Weg. Au. Nee. Ja. Ah, fick dich! Gut, das war jetzt keine Absicht, sorry. Mike, ich bin wieder zuoberst. Ja, da könntest du da sozusagen durchkommen. Ho, ho, ihr werdet gerade lachen. Look, Respawn. Und scheiße, ich fliege zu weit. Ich kann nicht. Ich hätte jetzt... Der Jay hat's sogar. Ist mir ja ein bisschen rausgehen, rausgehen. Gibt er fast geschafft. Ja, fast geschafft in die Fresse. Am oben das Zeug. Oh, der Druide hat Selbstmörderung begangen. Checkpoint, legit, ficket euch. Nice, nice. Funktioniert's jetzt also doch noch? Ja, Mann. Geil. Man hat nur müssen wieder richtig oben abfahren. Okay. Und eben den Karren etwa 80 Grad abdrehen. Den braucht man ein bisschen mehr. Ich bin jetzt auch zweimal rechts vorbei, einmal zu weit. Yeah. Ja. Also ich habe es auf meine Art gemacht. I did it my way. Ja, halt so, weißt du, den Punkt geholt. Ja, auf meinen Weg halt. Keine Ahnung, wie ich dir das erklären soll. Weißt du, ich bin ein Magier. Und ich hab dann so ganz, ganz fest gedacht, dass ich das schaffe und dass ich dort hinkomme und dann hat's funktioniert. Ja, voll. Ja, weißt du, that's the life, oder? Boah, da ist einer gerade extrem weit geflogen. Ja, voll. Der Druid. Ja. Warte, ich geb dir noch ein Toi-Toi, aber kannst dich damit retten. So. Oh, ist abgesoffen. Sorry. Hat nichts gebracht. If you need me, call me. No matter where you are, no matter how far. So, und ich denke, von da aus können wir gut zuschauen. Dann nehme ich jetzt da meinen Schnipp-Schnipp hervor. Schnipp, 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 schnipp. Wer ist das? Oh, Murat fliegt. Schnipp, schnapp, schnapp. Murat believes he can fly. Ah, haben alle Checkpoint, oder? Oh nein. Oh. Nein, ich kann's noch nicht. Ja, was? Ey, Druix, du weißt schon, dein Auto ist gerade voll auf die Plattform draufgeknallt. Ey, Du hättest ihn jetzt eiskalt gehabt, wenn du im Auto gewesen wärst. Weil mit Untunten ist das wirklich hure schwierig. Aber sobald du oben abspringst, eben so 80, 90 Grad Winkel machen gegen vorne. Ach so, der Murat hat einfach ein Auto geklaut. Ah. Ja, Mann. Dann ist das gar nicht jetzt am Druix seine Schuld gewesen, ja? Nein, jetzt grad nicht. Okay. Jetzt hat, glaub ich, noch einmal ein Auto. Ich versuch's mit der Grund. Wer hat mich sabotiert? Sabotage! Rückenwind. Au! Nice. Oh Gott. Hey! Weißt du, ich habe eine MP in der Hand, Mann. Der andere kommt mir mit der Bazooka, Alter. Ja, hey, ich bin 200 Meter weit weg. Triff du mal Ja, wer mit wow. Bazooka 200 Meter? Ich triff lieber so. Warte, nehme ich auch mal Gatling. Aber die kann nicht so weit. Fast sogar geschafft haben. Fuck. Ah, Nein. doch, jetzt gesehen. Ah nö, hast du mich doch noch. Haben das jetzt alle? Remo! Murat, hast du es? Nein, ich Ah, hätte es nicht. fast geschafft. Ah, fast, okay. Ja, Ja, dann scheisse. kannst du das. Ah! Nein. Sogar mit dem Umti untergeht, aber da muss ich den Winkel da richtig treffen. Eben, und wenn du oben nach dem Entschuldigung. Stopper musst praktisch nicht mehr lenken, das ist dann noch besser. Wegen dem Speed. Oder? Und ein bisschen links abjumpen. Da müssen wir da hin. Puff! Und da. Oh nö! Oh nö. Hallo. Ja? Ich bin gestolpert. Ich muss keggen. So, der letzte getunte Auto, wenn er da oben ist. Genau, noch letzter Moment, Simon. Geschafft. Yeah. Schön. Und zwar mit dem letzten getunten Auto, das dort oben war. Ja, geil. Nachdem ich langsam über den... Nein, ist vor dem... Der Winkel. Der Hey, Winkel, zum so Glück wie habe das- ich so viel aufgestellt. Ja, all die anderen das sind Dings gewesen, wie soll ich sagen? Wie Tester-Dinger. Ja, Oder voll. Ich warte, keine Angst. Na, vorher hätte ich sogar mit dem Umtunter geschafft. Ja. Das habe ich jetzt verkackt. Scheiße. Ja, der muss schön gerade fahren. Der hat der Remo auch so gern. Ja. Ich schaffe den jedes Mal First Try. Ich weiß nicht, wo der Remo jetzt Na gut, jetzt habe ich genau First Try geschafft. Nein, stimmt nicht. Second. Nein! Nein! Wieso bin ich auf einmal nicht mehr in meinem Auto, was läuft? Hey! Das sieht wie ein Ferrari oder ein Porsche aus, wenn der grüne T2 ist. Ja, Jaguar. Hey. Schweinerei. Ey, wieso bin ich schon wieder aus dem Auto? Fick dich doch mal, ey! Ja, Bist du das so bin ein jetzt Hocker? ich gsi. Das bin ich gsi. Ja, wieso sehe ich nicht einmal, wie er mich aus dem Auto zerrt? Das habe ich keine Ahnung. Hey, Muriat ist da. Wir können loslegen. Das ist mir fast nicht leid, dass ich warten muss. Ist okay. Alles easy. So lange müssen wir jetzt auch nicht warten. Hilfe! Oh shit, ich bin doch für zwei wieder. Ah, das ist auch wieder so ein Beachspiel. Yep. Geschafft. Scheiße. Hä? What the hell? Nein! Green Jay, du Elendige. Oh Mann! Ich hätte ihn fast gehabt. Du hättest können warten, Mann. Nein, Ja, du hast... ich bin losgefahren und dann fährst du mir vor die Schnauze und jetzt findest du also, ich könne warten. Ich bin vor dir gewesen, Kollege. So Wichser, du. Sabotiert. Ah, genau das. Du hast mich sabotiert, Alter. Du hast mich sabotiert, du sabotierender Saboteur. Wenn wir Auto täuschen. Aua. Oh. Scheiße. Yeah. Du, ich, Hans. Yeah, Murat. Was? Ich bin der Letzte, der es nicht hat. Okay. Erstmal aufziehen und nachher runter. Für eine Sekunde geht aufziehen. Du hast nichts gemacht jetzt. So, I did it. Boom. Hey, Smoker, hey! Hey! Was? Okay, Smoker, merke ich mir gut. Alles klar, du hast verkackt. Du hast verkackt, Alter. Nein. Aber das war doch gar nicht ich, das war doch ein weißes Auto, oder nicht? Halt die Fresse. Scheiße, ey. Ups, bin zu tief gewesen. Ja, ich bin zu tief gewesen. Nicht? Ja, den muss man recht fett aufziehen. Na. Ah ja, stimmt. Ups. Nein. Oh, ja klar. Jetzt schon fast runtergekickt, du. Du. Und geschafft. Nice. Okay, weiter geht's. Ey, das Erwähnt. Dass genau der jetzt es so schnell schafft, hey Murat, du bist wirklich, du bist Babo. Weil das sind auch schwierige Wallrides da, wo du gerade Ja, drauf schon. bist. Jetzt bin ich zu weit links gewesen. Er holt uns alle irgendwann ein, und zwar nicht lang. Hey, Scheiße. Und jetzt bin ich zu weit rechts gewesen. Oh, ups. Nein! Tja, Dann musst du halt noch so etwas überlegen. Ich habe einen ungetunten Auto. Voll. So, die erste Hälfte von der Spirale Hölle durch. Ja, und die letzten paar werden noch dünner. Oh, Oh nein, und wir wenigstens haben noch den Checkpoint reingeholt. Hui! Oh. Oh, ich kann noch über dem Checkpoint können respawnen, Mann. Ja, what the shit, was ist das jetzt? Ich glaube nicht, ich glaube, man muss sich da einfach runterfallen lassen. Tja. Ui, Schmucki. Aber eben das Loch dort wollen wir zustopfen, weil das ist fies. Nein, nein. Du bist fies. Kleine Schlampe. Let's get it rumble. Alter. Hey, wollt ihr mich grad killen? Was läuft? Oh, du Sau. Geh, Digga. Ich habe nicht geschummelt, ich bin mir sicher, das ist der richtige Weg. Ah, du Wichser. Hast du mir weg, ja? Ich hatte extra links genommen. 40. Nein, nein, der ist auch falsch. Nein. Scheiße, ich bin ein bisschen zu schnell. Nein. Ficke. Daneben. Jo. Was geht ab, Ja, was aber geht ab? Oh, hey. Wir sind doch nicht alle da unten. Warum? Ja, Murat? Wer ist das? Sag mal grad. Ja, ich habe mir nur schon mal Punkt gegönnt. Aber wie jetzt, ihr sind noch nicht alle dort unten? Ja, Ja, muss man doch einfach nur mal runterhüpfen. Ich weiß, aber er will den Weg nicht nehmen, weil er meint, das ist der richtig, der andere. Ja, aber Muriat, der andere ist falsch, das ist ein Trollolol. Okay. Du musst vom Spawnpunkt rückwärts hinterher runter. Genau, bis dort zu dem Spalt hinten. Dich einfach bei dem Spalt runterfallen lassen am besten. Weißt du dort, wo ich vorher runtergejumpt bin? Genau. Ich kann einfach nur wollen die Spirale wollen testen. Ah, Und sehen, wo okay. du vorher runtergefahren bist. Ja, Abwärts fahren ist anders als aufwärts fahren, also. Ja, das ist so. Ah, da muss man nochmal ein bisschen führen drücken. Nee, What? du musst eine Sekunde, Nein! du musst eine Sekunde raufziehen. Du musst ja, ihr müsst eine Sekunde nach dem Absprung raufziehen und dann sofort das machen, was Stefan immer sagt, 80 Grad nach vorne Ja, drehen. hey. Eben sobald der Karre wieder geradeaus schaut, runterziehen. Das stimmt, ja. Und darum sage ich ja, gerade nach dem Absprung eine Sekunde raufziehen und dann sofort runter. Oh, Scheiße, jetzt bin ich schnell. Was? Ah. So, da immer alle eh auf mich am Warten sind, dann kann ich zum nächsten Punkt fahren. Yeah. Könnt ihr? Hallo. Ups. Schön, Muriat. Autsch. Ja, Mein what? Ziel ist dort oben, okay. Sollte nicht ich ins Ziel als erstes fahren? Ja. Dann mach. Ja, warte, ich komme auch noch. Scheiße, weil ich bin eigentlich verrutscht. Warte, ich habe abgebremst. Nein, ich schaff's gar nicht. Aber der erste darf immer nie. Ja, aber wenn ihr jetzt ins Ziel hineinsegelt, dann wird die ganze Wette verloren. Für mich. Nee. Ja. Nein, der zweite darf nicht. Ah, Ey, weil sonst Remo, geh Ja. und zieh einen Zug. So, ich bin auch endlich. Oh, ich bin fast dort. Und ich bin durch. Scheiße. Ich hab verkackt. Aha, ihr seid noch nicht gerade am. Okay, ah. Jetzt dürfen ihr alle einen nach der anderen reinfahren. Ich auch. Oh, das ist der Sprung. Ja. Tja. Nein, doch. Yes. Komm schon, bleib da oben, du blöde Karre. Sehr schön. Nein, Mann, was soll das? Komm! Steig doch aus, Smoker. Ja, Mann. Eine Stunde und Aber hey, eine Stunde ich und hab's 6 First Try auf die Plattform geschafft. Ja, so halbwegs zumindest. Frage. So, nice. Aber, meine lieben Zuschauer, ich würde sagen, ich beende jetzt einmal den Stream. Und bedanke mich da mal ganz herzlich fürs Zuschauen. Hoffe, ihr habt Spaß gehabt, mir auf jeden Fall. Ich denke, der Murat werdet ihr jetzt öfter dabei sehen. Der ist besser, als wir erwartet haben. Und ja, das passt doch, das passt doch. Am Schluss kann er uns dann noch Sachen beibringen, das ist doch super. Also, in dem Fall, meine lieben Zuschauer, ich komme da nochmal schnell online go Kommentare anschauen, kommentierte Kommentare. So, nein, wart, du frag, du musst etwas fragen, dann frag. Was willst denn du noch fragen? Steht ja alles drin. So, wenn man das Paket für 11,50 kauft, was kriegt man? Du kommst ein Dings über, ein TÜV-Club, du kommst ein Büro über, ein Bunker und irgendwie noch Money. Und glaub so ein, zwei gratis Autos. So. Bunker hast du schon, ja. Ja. Gut, du musst ihn nicht nehmen, weißt du, du kannst ihn dann einfach, du könntest den dann gratis haben, wenn du jetzt rein würdest wollen wechseln. So, aber eben, jetzt wünsche ich euch gute Nacht und wir hören uns morgen wieder. Euer Green Jay. Peace out. Gut.